Good morning and welcome everybody to the Pioneer One, the first kind of newspaper or a journalistic ship in the world. My name is Jana Puglierin and I'm head of the European Council on Foreign Relations office in Berlin, but also a board member of the German Atlantic Society. It's my great pleasure to welcome you all here on board, our audience online and our audience here on board of the Pioneer One. Today we have a lot to discuss and we have a very important honorary guest, General Secretary Jens Stoltenberg, who I warmly welcome here on board of the Pioneer. Thank you. And it's a bit strange to welcome the owner of the ship as a guest to an event, but I'm equally happy to welcome Gabor Steingart here on board of the Pioneer One. Thank you. And then basically the presidents of the two organizations that are behind all this, that organized the NATO talk now for a couple of years as a joint endeavor. I welcome Ekkehard, who is the president of the German Federal Academy for Security Policy. And I welcome Christian Schmidt, who is the president of the German Atlantic Society and the High Representative for Bosnia and Herzegovina at the same time in one person. So before all the gentlemen, of course, want to welcome you, and then we listen to the General Secretary's keynote speech, just to give you an idea and also to make you a little curious or what you can expect from this day. First, we have the pleasure to listen to the Secretary General about his ideas, or NATO's ideas for NATO 2030. Then we discuss great power competition. We talk a lot about China and Russia. We talk about the consequences of the Afghanistan mission for NATO crisis management. And at the very end, later this afternoon, we talk about the future of Germany's security and defense policy. So you see, we have an ambitious and quite interesting program for you. And now, in order to join me in welcoming you, I hand the floor to Gabor Steingart, and please consider this a speed welcoming exercise because we want to listen to Mr. Stoltenberg. Of course, so a very warm welcome from my side, and especially to our guest of honor, Mr. Stoltenberg, the Secretary General of NATO. Freedom is not a given thing, not in the past, not in the future. We know this in Berlin in particular, and that's why it's good to have you and your forces just around the corner, just in case. We see ourselves even as kind of freedom fighters on this boat for the freedom of speech, for the independence of journalism. And I hope you will feel comfortable in this Media Pioneer boat. And also it's my honor to have Mr. Schmidt and Mr. Brose here, the Deutsche Gesellschaft für Sicherheitspolitik, die Deutsche Akademie für Sicherheitspolitik und die German Atlantic Society. You have accomplished something in organizing this conference. So let's have a great debate and discussion. I think we have to maybe reinvent NATO. I'm just curious to learn what you have to say. Thank you. And now the two presidents in no order of hierarchy. This in the middle. Start with that. Okay. Secretary, and also on my behalf, a warm welcome. I think nobody told you, but this is the new flagship of the German Navy. As you know, and you know it better than most, communication is everything these days. I spent myself 4 years working for two of your predecessors, Javier Solana and Lord Robertson. And from that I know that one of the most difficult and major tasks of the Secretary General is to keep all the allies on the same page. And today is no different. The US is focusing elsewhere, focusing on China, focusing on its domestic problems. An increasing number of important security questions in Europe gets discussed outside NATO first. As an example,
Turkey's incursions into Syria, not really a topic at NATO. Even questions like NATO's Afghanistan mission, probably decided before being discussed at NATO. The UK's role in the Indo-Pacific, just 3 examples. What about Germany? I know there's little jitters about Germany in the alliance, particularly on nuclear issues. I'm not sure that we have to really worry about this, but the timing of this visit is exquisite, because the Ampel is, as we speak more or less, discussing and putting the final touches to the program for the new government, and if you speak up properly, they might hear you. So with that in mind, we're all looking forward to listening how you propose to keep the allies on the same page, and what's more important perhaps, what's going to be on that page for the years ahead for NATO. Thank you very much for being here. Thank you very much. And we have some representatives from the traffic light or Ampel coalition here on board, so we can be sure that your message will be heard by the right people. And last but not least, Mr. Schmidt, please join me in welcoming Thank you very much, Secretary General. Thank you that you are here again. And every year is a time in November to think about the future, not only of NATO, the future of challenges. And indeed, you find yourself now in a country which is searching its future. Ampel is now the new color type. I would say on behalf, not behalf as President of the German Atlantic Association, but as somebody who has now left the Bundestag after 30 years, I see a lot of colleagues, if just those who are sitting here had to agree on the on coalition treaties, I think this would be a lot of things to talk or to criticize from side of NATO. So, but probably there are some just expecting that a vessel like this could be the flagship of the Navy, the German Navy in future. Not a kid about this, but to say indeed there are severe challenges to be answered. And it's very important that we have this kind of, should I say, public diplomacy here. The security policy tends, and foreign policy, to be in this country somehow for closed shop people. And so our intention is, as all we are sitting here, just to bring this to a broader consciousness in a sense of a democratic dispute and discussion and decision about this. So we are happy that we can contribute to this regionally, by the way, not only in the capital. In the capital you find a lot of interest, but we are going in the regions. The people, they have to decide about their security via elections, and so I'm sure that this spreading over via live stream is as well very important. Lots of things are electronically, but sometimes you need to something being printed. Just to print, to read, to keep, very haptic. My organization, we worked on taking, with the help of NATO and with your personal help, NATO 2030. That's not our idea. This is what you have intended NATO to look on what the challenges for the future are. And if you agree just for one sentence, the challenging situation I have to see and I have to work on in Bosnia-Herzegovina shows that indeed peace is not guaranteed for centuries, but we have to work on this diplomatically, but in the international community. So I thank very much NATO for being present here, being this organization who cares for us somehow. And we have collected some experiences, some challenges, and the future from our point of view. Probably it's not that far away from the reflections you have got and you have given to us. So let us, by this occasion, wish you the very best for the future of NATO, and thank you for your reform way
you're doing. We need it. Thank you very much, and I have the honor to present you the first copy of this NATO 2030 personnel. And dear audience, we will have several occasions to talk about this publication later during the day. There will be one of the breakout sessions dedicated to the report. The author, Heinrich Braus, is also present here. And yeah, thank you very much for making it so sharp and short, and for allowing us as much time as possible in conversation with Jens Stoltenberg now. Maybe just some hints for our audience, especially out there on several screens. We will use Slido later. Slido is a way for you to ask your questions. So whatever is on your mind, please type it on Slido, and we will bring it up in the discussion with the Secretary General. And of course, you can tweet about this event. This is a public event, and we would be happy if you share your opinion also on Twitter with us. But now, as I said, we are approaching, I think, my personal highlight of this day. So it's an immense pleasure, Mr. Stoltenberg, to give you the floor, and we are eager to listen to the keynote speech. Thank you. Please. And thank you very much, President and Mr. Steingart. Thank you so much, Jana, and good morning to all of you. It's great to be back in Berlin. I have been in Berlin many, many times before, but this is the first time I'm on a boat on this river, and not only on a boat on the river, but on an electric boat. So it's great to see what you achieve in Germany and in Berlin. Then, of course, it is an honor to once again participate in NATO Talk. And I would like to thank all my hosts and the German Atlantic Association and the Federal Academy for Security Policy for inviting me here today. And then let me also say that it is always great to be in Berlin and in Germany, because Germany is a very highly valued ally, contributing to our transatlantic security in many different ways. From Baltic air policing to maritime deployment in the Aegean Sea, and from leading the multinational NATO battle group in Lithuania to our new logistics command in Ulm. And Germany has also been a long-standing supporter of a peacekeeping mission in Kosovo. And as you all know, Germany was the second largest troop contributor to our mission in Afghanistan. So all of these contributions demonstrate the strong commitment of Germany to NATO, to our transatlantic bond, and it's highly valued by NATO and by all of us. In an increasingly dangerous and competitive world, this commitment is as important as ever. Today, we face many different challenges. Russia carries out aggressive actions. It interferes in other countries' affairs. It has invested significantly in military capabilities, including new advanced nuclear weapons. And Russia continues its massive military buildup, as we see now around the borders of Ukraine. And it has shown a willingness to use military force against its neighbors. Meanwhile, China is using its might to coerce other countries and control its own people. It is investing heavily in new technologies like hypersonic glide vehicles, expanding its global economic and military footprint in Africa, in the Arctic, and in cyberspace. And China is suppressing democracy and human rights at home. We don't regard China as an adversary, but we need to take into account the consequences for our security, the rise of China. In addition, we face more frequent and sophisticated cyber attacks, hybrid tactics, as we see today from Belarus on the border with Poland. We also face persistent terrorist threats, the proliferation of nuclear weapons,
and the security implications of climate change. These challenges are all very different, but they have one thing in common, and that is that the best way to tackle them is to stay united, Europe and North America, together in NATO. That is why reinforcing the transatlantic unity and strengthening NATO is so important right now. There is strong bipartisan support for our alliance, for NATO in the United States. The United States wants more cooperation with Europe. They have demonstrated this not just in words, but also in deeds. In recent years, the United States has increased its military presence in Europe, with more troops, more exercises, and more pre-positioned equipment. And for me, that is actually a very strong demonstration of commitment to transatlantic security, that they actually increase their presence in Europe. The US commitment to NATO was reiterated at our Brussels summit in June this year, when President Biden, together with Chancellor Merkel and all the other NATO leaders, adopted NATO 2030, an ambitious and forward-looking agenda for our security. We took bold decisions to strengthen our alliance even more as the indispensable forum to consult, decide, and, when necessary, act on all issues that affect our security. We decided to sharpen our technological edge, so we are investing in the latest technologies, from artificial intelligence to biotech and quantum computers. We are developing a defense innovation accelerator for the North Atlantic, what we call Jana, to facilitate transatlantic cooperation and exchanges on critical technologies. And we recently launched a new NATO Innovation Fund with full involvement from Germany to invest in startups that will build and help us meet security needs and strengthen the technological bond between Europe and North America. At the summit in Brussels, we also decided to address the impact of climate change on our security. So allies are investing in sustainable solutions, and we welcome the fact that we have an electric boat demonstrating what sustainable solutions might be. We invest in biofuels for jet aircraft and solar panels to power equipment. And for the first time, NATO is developing a way to map military emissions across the alliance. That's the first step to be able to cut those emissions. On technology, climate, and many other areas, we are committed to working even more closely with our partners, not least with the European Union. NATO and the EU are different organizations with different members, different roles, and different tools. But more than 90% of EU citizens live in a NATO country. So we face the same security threats, we share the same values, and we have lifted our cooperation, the cooperation between NATO and the European Union, to unprecedented levels. My ambition is to strengthen our partnership still further. So I'm now working with President von der Leyen and President Michel on a new joint declaration between the two EU presidents and myself to chart the way forward for further strengthening NATO-EU cooperation. As I have said many times, I welcome European efforts on defense. NATO has been calling on European allies for many years to invest more and provide more capabilities. It is good news that allies, including Germany, are stepping up. At the same time, we must avoid creating parallel structures in the EU that would compete for the same limited
pool of resources and forces that we rely on for our NATO alliance. What we need is new capabilities, not new structures. These are pivotal times for Europe, for international security. That is why I count on Germany to continue to invest in defense. NATO's 2% guideline reflects clearly defined capability targets and requirements that we have all agreed to meet. I also count on Germany to strengthen European security within a transatlantic framework. You are at the heart of Europe with its largest economy, and you are a champion of multilateralism. So Germany has a special responsibility to keep NATO strong. This means providing more and new capabilities, soldiers that are well trained and well equipped, planes that can fly and ships that can sail. And I count on Germany to remain committed to NATO's nuclear sharing. It is our ultimate security guarantee. Our aim is a world free of nuclear weapons. But as long as others have them, NATO must have them too. The nuclear weapons we share in NATO provide European allies with an effective nuclear umbrella. This, of course, also includes our Eastern allies. And they are an important signal of allied unity against any nuclear-armed adversary. So NATO's nuclear sharing arrangements are of particular importance for Europe. In today's uncertain world, we are safer when Europe and North America stand together in strategic solidarity, with a strong Germany at the heart of our alliance. Thank you, and then I'm ready to take your questions. Thank you. Thank you very, very much on behalf of everybody here and also our audience. Unfortunately, we need to say goodbye to Mr. Schmidt, who has now to leave for more important tasks. No, so this is not important. No. Equally important. Yeah, I'm not a diplomat. Equally important tasks. But I'm very happy that you agreed to take some questions by the audience, by me, by our audience in front of the screens, and also by leading journalists of Germany. And maybe we start with what you started your talk with, the question of Russia, and also you talked about the Belarusian border with Poland, with Lithuania, with Latvia. And looking at this, it seems that the situation is more and more kind of on the brink of an outright escalation. The Americans are very worried. Mr. Blinken has stated that he fears that 2014 will repeat itself, looking at Ukraine. And the Poles have just suggested to activate NATO's Article 4 for political consultations. So how do you watch this situation when you look at Russia, not only in Ukraine, but Russia's involvement more broadly, and also the question of NATO's role in all this, and NATO's role when it comes to the border question with Belarus and Poland? Is there one for NATO? We are deeply concerned about what we see, both close to the borders of Ukraine with a Russian military buildup, and the difficult situation on the border between Poland and Belarus, but also actually we have seen similar situations, not perhaps the same scale, but similar situations on the border between two other NATO allied countries, Lithuania and Latvia, and Belarus. And when it comes to that situation on the border with Belarus, of course, what we see is that the Lukashenko regime is using vulnerable people as a tool to put pressure on other countries. And that is inhumane, it's cynical, and it's something which is really
a proof or demonstration of what we mean by hybrid tactics. This is serious. We stand in full solidarity with Poland and the other allies that are directly affected. This has been addressed several times at NATO. We agreed a strong statement a few days ago condemning this behavior of the Lukashenko regime. We have also welcomed the efforts by not least Germany and Chancellor Merkel, and I think it's important that we also send a clear message that NATO allies and Poland and the others will not be coerced into changing their behavior. This is a tactic that should not succeed. The situation is serious, but we have seen a few steps in the right direction. We have seen that, for instance, close NATO partners as Iraq are now helping and cooperating, partly to help to stop the flights that are bringing people out of Iraq and to the border of Belarus and Poland. And we've also seen some of those people who went to Belarus actually returning. So it remains a serious and difficult situation, but I think we need to work together to try to find a political solution, also working with partners. When it comes to and then of course we have consulted, and also NATO has actually deployed teams of experts, or some experts, to Lithuania. We did that earlier this fall to help them deal with a difficult situation. Then when it comes to Ukraine, what we see is once again a significant Russian military buildup. We see an unusual concentration of forces. We see them close to Ukraine's borders, but we also see them in Crimea, occupied Ukrainian territory. Therefore we call on Russia to be transparent on what they do. We call on Russia to de-escalate, to prevent escalation, and to reduce tensions. This is actually part of a pattern we have seen over several years, especially since 2014. What we have seen is a significant Russian military buildup, and we've also seen that Russia has not only the capabilities but also the will to use force against neighbors. Against Ukraine, against Crimea as part of Ukraine, against Georgia, and they still have military forces in Moldova against the will of the government. So this is part of a pattern, and NATO has responded partly by providing support to Ukraine, political support, military support, training, capacity building, and allies are also stepping up. Second, we are of course monitoring closely what is going on there, and not least we have implemented the biggest reinforcement of our collective defense since the end of the Cold War, as a direct response to Russia's aggressive actions against Ukraine, with battle groups in the eastern part of the alliance, with high readiness of our forces, triple the size of the NATO response force to 45,000 troops, and also by increased defense spending, air policing, and many other measures. This is a clear message to Russia and any other potential adversary that we are there to defend and protect all NATO allies. Thank you very much. Another question that came to my mind while listening to you is the NATO strategic concept, which is basically the project for the upcoming month. And I was wondering if you were kind of the only person responsible for the content, if it was only up to you, what would be in there? What do you want to see? You were kind of the pen holder, and it was all your responsibility. My main responsibility is to make sure that we have a good strategic concept, a forward-looking, ambitious strategic concept, when we agree it finally at the NATO summit in Madrid next year. And if I start to outline the details now, I will reduce the likelihood of having the concept I would like to have. Okay. So therefore, you just have to accept that my role is not to be a kind of private individual saying exactly what I want now, but to facilitate the process of 30 allies working together
to achieve consensus agreement on an ambitious and forward-looking strategic concept. But I can just share with you some reflections, and the first is that the current strategic concept that was agreed in Lisbon in 2010, that strategic concept has served NATO well. And it is an important document. It is the most important document next to our founding treaty, the Washington Treaty. But what we have seen is that over those 10 years or so, the world has changed. Because if you look into the current strategic concept, we address Russia as a strategic partner. We don't mention China with a single word. And for instance, climate change, the security consequences of climate change is hardly mentioned. So it is obvious that since the world has changed, we also need to update and agree a new strategic concept. And that's exactly what we are doing. And therefore I expect the strategic concept to be very clear on our core values, democracy, rule of law. I expect the strategic concept, of course, to send a very clear message of the need for North America and Europe to stand together. That is the success of NATO. We are 30 different allies, and of course there are differences, and there have always been differences. But the success of NATO is that despite these differences, we have been able to unite around our core task to protect and defend each other. That was important during the Cold War, but in many ways it's even more important now, because we face an even more unpredictable and in many ways more uncertain world than we did 20, 30 years ago. So to recommit to the transatlantic bond, Europe and North America stand together, I also hope will be part of the strategic concept, and then also take into account the security consequences of the rise of China, knowing that has consequences for our security. Many other issues, but I think I stop there. Thank you very much. Then I have to ask you, do you have water on this? Yeah, absolutely. Can we get some water for Mr. Stoltenberg, please? Yeah, I think it's coming. Yeah. So you were not willing to share kind of your darling... They shared some darlings now. Yeah. But maybe you could also give us a hint what you think would be the most controversial topics when we discuss the concept now. So what do you think will be the kind of stumbling blocks? No, but again, if I start to list that, I will only make my task more difficult. Because really, there are many people, and experts and journalists and media, they will use almost all their time identify the difficulties. So if I add to that, I will actually just make the whole process more difficult. My task is to find a positive approach, to find the solutions, to find how to deal with the differences. And everyone that can see that there are differences between 30 allies. So that's not... You don't require a high degree of intellectual capacity to in a way identify differences. So the impressive thing is not to identify differences or disagreements. The impressive and important task is to actually, based on those differences, or taking that into account, to find the common ground. That's my task. Yeah, and based on this, I think NATO has a tremendous track record, as is also mapped out in the publication that the Deutsche Atlantische Gesellschaft will publish today. So you are absolutely right, and we have a lot of journalists on board who can ask critical questions and identify stumbling blocks. I open it up now to you and also to comments that come in online. And the first on my list is Reinhard Bütikofer, who is a Green politician and represents part of the traffic light coalition in the making on board. Could you hand over? I think I can shout. No, there is a mic coming. This is live stream. Yeah, so you cannot shout. Even you. Thank you very much. I'm still getting acquainted to a new role, I guess. Secretary General, thank you for your remarks. My question is this. The tensions within and around Bosnia and Herzegovina are escalating. What role do you foresee for NATO in that context? First of all, we are following the developments in the Western Balkans
in general, and Bosnia-Herzegovina in particular, with concern, because we have seen some increased tensions, some challenges. We saw it in Kosovo and Serbia recently, and now we have seen also some developments in the wrong direction, and some inflammatory rhetoric in Bosnia-Herzegovina. And NATO feels NATO has a responsibility, partly because Bosnia-Herzegovina, the Western Balkans, is in the middle of Europe. We have a history there. We helped to end the two ethnic wars in Bosnia-Herzegovina and later on Kosovo, Serbia. What we do is, of course, that we are working closely with Bosnia-Herzegovina. We are making progress on how we help them with capacity building, how we work with their armed forces, and we have also made some progress on how we actually have stepped up our partnership with Bosnia-Herzegovina. I think this is particularly important as we see increased tensions now, because one of the few, or perhaps the only really multi-ethnic institution in Bosnia-Herzegovina is the armed forces, very much trained and supported by NATO. So I think it also proves the value of the NATO presence together with the EU in trying to build some institutions, and the armed forces is actually perhaps the only one that is truly multi-ethnic. So we will continue to provide support capacity building. We will continue to support the efforts of Christian Schmidt and many others to try to just find political solutions, and then also continue to provide support to Bosnia-Herzegovina on their Euro-Atlantic aspirations. And then, of course, it is also important to also call on all other countries to not add fuel to the fire, or to stimulate or support this idea of breaking with the Dayton Agreement and everything that has actually created some peace and stability in the region. I have two questions online, one by Jill Long and one anonymous, addressing the same issue. Both are asking about cyber attacks and malign influence crossing military and economic domains. So cyber conflict as a very important theater now and even more so in the future. How does NATO adapt? Well, I think cyber is an example of how NATO has been able to change as the world changes. Of course, not so many years ago, cyber was not an important part of our military posture and what we did as an alliance. Then over the last years, we have really made cyber an important task for NATO, because we see that cyber is becoming a domain where we see frequent and more sophisticated attacks and aggressive actions, and I think it also demonstrates that the line between peace and war is more blurred now than before, because we see almost constant attacks in cyberspace. What we have done in NATO are different things. We have, first of all, we have agreed that the cyber attack can trigger Article 5, meaning that we regard cyber attacks as potentially as damaging as a kinetic attack. So an attack in cyberspace can trigger our collective defense clause, Article 5. Then we are free to respond in cyberspace or in any other domain. That's up to us to decide. Second, we have established cyber as a military domain. So we now have air, land, sea, and cyber, and actually also space. And thirdly, we have developed and strengthened our cyber capabilities, partly to protect NATO networks, but also to help and support allies in protecting their networks, sharing best practices. And we have regularly big cyber exercises to improve our capabilities and the way we are able to operate together. So cyber is actually an area where NATO do a lot, and where we really need 30 allies to work together. Thank you very much. And just a hint to everybody on board who wants to ask a question, just I would appreciate a raised hand so that I can basically look how many questions there are. And there was one over there, and I would like to ask you to introduce yourself to the Secretary General. Yes, thank you. Hans-Peter Bartels, former Parliamentary Commissioner for the Armed Forces.
A simple question. Germany is the biggest member of NATO in Europe, is the most economic powerful nation in Europe. And in military means and in terms of military power, what is the contribution NATO needs most of Germany? Is it Air Force? Is it Navy? Is it the Army? Is it special means that Germany can bring in a stronger NATO? Where is the shortfall Germany can help? We need all of that. Also, meaning we need many different capabilities from Germany. But in general, I can say that what we need is more high-end capabilities. We need more heavy high-end capabilities, because I think you have to realize that for many years, European allies reduced defense spending after the Cold War. And of course, that had an impact, also long-term impact on our defense capabilities. Then for some years, we were very focused on expeditionary operations like Afghanistan. That was important, but that required a special type of more light and not high-end heavy weapons systems, not capabilities responding to peer adversaries or state-to-state competition. Now, especially since 2014, things have changed. And actually what has happened in NATO is a kind of fundamental shift from focusing on out-of-area missions in Afghanistan and that type of challenges to coming home and do collective defense in Europe. And that requires, as I said, heavier, high-end capabilities in all those domains, in air, sea, land, but also cyber. And of course, Germany being the biggest economy in Europe, and Germany having the largest defense budget in continental Europe. Of course, you have to provide not only one type of capabilities, but a wide range of capabilities. High-end, but the other thing is that we need higher readiness. So well-trained, well-equipped, high-readiness forces is also something we expect from Germany. There is a detailed list, because we agree something called capability targets in NATO. So this is not only kind of abstract thing. It's a concrete list where we allocate capability targets for all allies, and then of course also for Germany. The only way to meet those targets, capability targets, is to invest more. So therefore, I'm calling on Germany and other allies to do what we agreed to increase defense investments. Thank you very much. Just to warn you, there are a hell lot of questions incoming, and I also want to give the floor to our colleagues from the press. And in order to identify you, could you maybe raise kind of two hands at once so that yeah, over there, fabulous, so that I know that you are from the press. And could you just, I mean, COVID numbers in Germany are rising, and maybe you could all wear your mask even while seated. We are at a small ship. There is not a lot of air circulation. It would just be, I think, I know that it's bothers, but would be kind if you could wear a mask. So. Klaus Rebbe from German National Radio, Deutschlandfunk. I wonder, with respect to Belarus, Article 4 is mentioned more and more frequently, and I think it was part of a question to you up front. I wonder whether you could address that aspect in specific. I mean, is it a useful tool right now, given the situation on the ground which you described, or is there not a danger of militarizing a conflict which is dangerous as it is? We are deeply concerned about the situation on the border between Poland and Belarus. I have spoken with the Polish president. We have been in Poland has briefed and updated NATO allies. We have discussed this several times at NATO, and a few days ago we also agreed a strong statement. So there are ongoing consultations at NATO
and we stand in solidarity. We are ready to also provide support. But I think the most important thing regarding that situation is to actually solve the difficult situation on the border. And I welcome the fact that also NATO and other countries have engaged with our partners, including Iraq, to help to partly stop the flow of people coming to the border, and also now to help to take people back. So we are constantly and in regular consultation with a close NATO ally, Poland, and we will continue to do that as long as necessary. Thank you. And just an announcement, I worried you too much. Basically, the air circulation here is as if we were in an airplane, so it's excellent. But still, I think, or I know that some amongst you feel more comfortable if everybody wears a mask. So still wearing the mask, but feel safe because this ship is super equipped. And before I come back again to basically people on board, because we try to involve as many students as possible in this endeavor. And the Hochschule für Sicherheitspolitik Kiel, so a group of students at the University of Kiel, ask a question which links perfectly to the question you just answered, because they are asking what you think is then the difference between Belarus using refugees as a tool of negotiations and Turkey doing the same. Turkey is the NATO ally that has received the highest number of refugees, millions. And they are hosting close to 4 million refugees. And we have, of course, worked with Turkey to also address that situation. And I welcome the fact that actually there is an agreement between Turkey and the European Union, and that NATO is helping to implement that agreement. Because we have the NATO presence in the Aegean Sea. It has been a German flagship ever since it started. I think it was back in 2015. So I think that we see the advantage of having NATO as a platform that brings Turkey together with other NATO allies and actually also the European Union to enable our presence in the Aegean Sea to help to implement the agreement between Turkey and the European Union addressing the flow of migrants across the Aegean. Thank you very much. And we go back to a guest on board. And you cannot get the mic for Corona It's reasons. okay, it's okay. Yeah, good morning, Mr. Stoltenberg. My name is Christian Grimm. I'm a reporter for the Augsburger Allgemeine. It's a paper from the south of Germany. And I wanted to ask you if there are demands from the Eastern European NATO partners to even reinforce the existing battle groups given the current situation. And if there are demands, how they would be answered. So we are constantly assessing the need for presence of NATO troops in the whole of alliance, but especially in the east. We have really increased. Before 2014, we didn't have any combat-ready troops in the eastern part of the alliance at all. Now we have 4 battle groups, and the importance with these battle groups is that they are multinational. So there's a NATO presence. One is led by Canada, another by the United Kingdom, United States, and then Germany in Lithuania. And actually, Heine Brauser is here. He was the driving force to get that those forces in place as part of what we decided at our summit in Warsaw. Then we are constantly assessing the need to adjust our posture. But I would like to say that this is not only about the presence of troops in the Baltic region. It's also about air policing and maritime presence. We have, for instance, now seen some more naval presence in the Black Sea region, and it is also about readiness. It's about our ability to reinforce quickly if needed. So just over the last few years, we have tripled the size of the NATO response force, and we have implemented something we call the Readiness Initiative, which is significantly increasing the availability of ready forces that can be deployed quickly if needed. So we should, of course, not only focus on troops in that region, but our ability to reinforce when needed. Cyber is part of this, and of course you cannot count
that as the same way as you count troops, but whatever we do, and we are doing a lot on cyber, also matters for these countries. And then lastly, I would say that the fact that allies are investing more provides us with more capabilities that are also relevant for the eastern part of the alliance. Thank you very much. Another press question, and then I have a very good question from our online audience, but first, over here. Paul Krüger with Süddeutsche Zeitung, Secretary General. One of the documents that is governing the relationship between Russia and NATO is the Founding Act. Given the behavior by Russia, do you think that it's still a viable document to define that relationship? And if I may, another question regarding nuclear sharing, as you mentioned it in your keynote speech. If Germany would reduce its role, what would that mean, especially for the NATO Founding Act and the situation of the allies eastward? So first on the nuclear sharing, let me once again reiterate that NATO's goal is a world without nuclear weapons. No one likes nuclear weapons. But the reality is that, of course, when others have them, we also will need to have nuclear weapons to make sure that we have significant nuclear deterrence. And the way to work towards a world without nuclear weapons, at least with few nuclear weapons, is to balance verifiable arms control. And therefore NATO has been on the forefront of arms control for years. And since the end of the Cold War, we have reduced the number of nuclear weapons in Europe by 90%. And we have been working hard, for instance, for the INF Treaty that was key for banning all intermediate range weapons. And also we welcomed the agreement between Russia and the United States on extending New START, limiting the long-range nuclear weapons. We, of course, very much regret that Russia violated the INF Treaty, which led to the demise of the treaty, and they did that by deploying intermediate-range nuclear-capable missiles, violating the INF Treaty. The nuclear sharing is important because it's an arrangement where NATO allies go together and provide the nuclear deterrence. It's a multilateral arrangement among NATO allies. It gives also a country like Germany a seat at the table. We have agreed doctrines, exercises, command and control. So it actually makes the whole NATO responsible, and also that the whole of NATO has a say when you make decisions on nuclear issues. I think this is extremely important for European allies, because then we are involved and we take responsibility and we have a say. We just a few weeks ago had a meeting of the NATO Nuclear Planning Group where allies are sitting together and taking important decisions on nuclear issues. And therefore, of course, I expect that Germany will continue to be part of nuclear sharing, because it is so important for the whole of Europe and it's a multilateral framework. The alternative to NATO nuclear sharing is different kinds of bilateral arrangements, and also the risk of having, nuclear weapons. Also, Germany can of course decide whether there will be nuclear weapons in your country, but the alternative is that we easily end up with nuclear weapons in other countries in Europe, also to the east of Germany. So I think that nuclear sharing is a balanced, well-organized, tested structure for nuclear deterrence, something we have as we at the same time continue to work strongly for disarmament, non-proliferation and arms control. And Germany is playing a key role, putting on the table in NATO important initiatives, and I really believe in this dual track, dialogue, arms control, combined with a strong deterrence and defense posture, including the nuclear sharing arrangements. The NATO-Russia Founding Act, I think. Yeah, well, you can all see that the NATO-Russia Founding Act is not working. And the main reason for that is, of course, Russia's behavior. Illegally annexing Crimea, violating the territorial integrity of an independent state in Europe. And then we have been working for dialogue with Russia. We saw some progress over some years, but now Russia has decided to
close down the 2 NATO offices in Moscow and close down or suspend their diplomatic mission at NATO in Brussels. And of course that makes it hard to implement the intentions of the NATO-Russia Founding Act. But we will continue to work for dialogue, because we strongly believe in this dual-track approach. We need a strong, predictable, united NATO, but based on that we also can talk to Russia, partly to strive for a better relationship. But even if we don't believe in a better relationship with Russia in the foreseeable future or in the short run, we need to manage a difficult relationship, to have a risk reduction, to have transparency, to engage in arms control. So I continue to believe in dialogue with Russia, but I regret that Russia has not proven very willing to engage in dialogue with us. Thank you very much. I have to sneak in one question from our online audience, because it fits so perfectly well to what you said about nuclear sharing and the whole issue. So it's not immediately related. Somebody is asking, how is NATO dealing with the fact that Norway is seeking observer status at the upcoming nuclear weapons ban conference? Looking at the coalition negotiations and looking at the debate we have, this is also a question maybe for Germany in the future. So what is your take? So my take is that we all are aiming for a world without nuclear weapons. But I believe that the best way to achieve that is through balanced, verifiable arms control. A world where we get rid of our weapons, but China, Russia and countries like North Korea retain their nuclear capabilities is not a safer world. So the only way to move towards nuclear disarmament is to balanced, verifiable reductions. And that's exactly what NATO has been working for years. And of course we have seen some serious setbacks with, for instance, the mites of the INF Treaty. But we also have to recognize that over decades we actually made a lot of progress with the INF Treaty and then also the START treaties to actually reduce significantly the number of warheads. When we had in the beginning of the 1990s, there were 12,000 warheads also strategic warheads on each side. Now with the new START, it's 1,550, which is significantly lower than we had not so many years ago. So we have proven that balanced, verifiable arms control works. Unilateral disarmament, which will be the consequence of the ban treaty, is not a way to make the world safer, and it's not the way towards a world free of nuclear weapons. Then, what I think is important also regarding any move by any NATO ally is that we need to consult. We need to be unified on these very important issues, and consultations on all issues related to nuclear weapons, nuclear posture is something which applies for all NATO allies. Clear position here from the Secretary General. I have more questions. I just wanted to give you a heads up. We have 17 minutes. We haven't talked about China, the Biden administration, so there are several things. So I ask you basically for sharp and precise and crispy questions, and we will have one over here. Frank Jordan's Associated Press. I'd just like to follow up on 2 points you've already made. One on the border, the eastern border. Has NATO stepped up surveillance in its member state Poland and partner Ukraine lately, that you can confidently say you know exactly what's going on both sides? And on climate change, if climate change is a security challenge, should national expenditure to respond to this threat be counted in any way towards defense expenditure? Very grateful that you addressed climate change. It came up very often here also on Slido. Okay, briefly on climate change. Climate change matters for our security. Climate change is a crisis multiplier. It fuels conflicts related to competition over scarce resources as water, land, and it forces millions of people to flee. So of course it actually exacerbates security challenges and it impacts security, and therefore it matters for NATO. NATO's role. We have three important roles to play, or tasks. One is to fully understand the link between climate change and security.
and we should be the lead organization in understanding that link. Second, we need to reduce the impact of our militaries on climate, because there is no way to reach the goal of net zero emissions without also reducing emissions from military operations and missions. And as I mentioned, we have very interesting developments and investments in, for instance, the use of biofuels for jet aircraft or solar panels for equipment and many other technologies. I strongly believe that we cannot either have green or strong armed forces. We need green and strong. So the challenge is in a way to find a way to combine the need for modern technologies, green technologies, with, of course, having the strong and the high-end capabilities we need. I believe that's absolutely possible. I think the best technologies in the future will actually be the green technologies. Then the third task of NATO is to reduce the impact on climate change on our forces, because we are operating out there in nature. Our military forces will be exposed to more extreme weather, heat waves, storms, increasing sea levels, melting polar ice. And of course this matters for the way we are going to operate as armed forces. We have in Iraq a NATO training mission. They were exposed to more than 50 degrees Celsius over several days. Of course it matters for uniforms, for whatever they do. So we have started this work at NATO. I think, then having said all that, of course if you invest in a military capability that reduces emissions, then it counts against the 2%. Yeah, so if that was the question, the answer is yes. Then Surveillance. Yeah, surveillance. Well, I cannot go into the details of what to do when it comes to intelligence, but I can say that we are now closely monitoring the developments along the borders. This matters for NATO, and we have the capacity, we have the capabilities to collect information, to monitor closely, to understand what is going on there. And therefore also made it clear to Russia that we see the significant military build-up. We see an unusual concentration of forces, and we know that they have used these type of forces before to actually intervene and invade other countries, Georgia and Ukraine. I still think that we haven't had a question on China, on the Biden administration, and on the EU. And the next journalist who wants to ask a question on either of them wins the pot. So, Mr. Steingart. Yeah, let's talk about China. It's a good idea, I think. Mr. Stoltenberg, if it comes to a takeover, maybe an unfriendly takeover of this little island from China, what would be your response? And also, maybe we can extend this a bit, because we have several questions also from the audience. Looking at the AUKUS hiccup, I don't know what to say. What is basically, how do you envision the future role of the EU in the Indo-Pacific? And could that be part of the increased cooperation between NATO and the EU? Could that be on the Indo-Pacific, on China? Yes, of course. But let me just briefly say on China more in general, then address the specific questions. We don't regard China as an adversary. We need to work with China, and of course the rise of China has also had enormous positive consequences for the global economy, important markets for all of us, and it has helped to lift hundreds of millions of people out of poverty. So that is something which has been good for the world. And we need to engage with China on issues like climate change, but not least also on, for instance, arms control. At the same time, we need to realize that when China now soon will have the biggest economy in the world, they will have the second largest defense budget, they have the biggest navy, they're investing heavily in new, very capable, modern military systems, including long-range nuclear weapons, hypersonic glide vehicles, systems that can go around the whole globe and reach also every NATO ally. It matters for our security. There's no way to deny that. And NATO should remain
an alliance of North America and Europe. But in this region, we face global threats. In space, in cyberspace, and also the fact that China has systems that can reach all of us. So I think we need to realize that perhaps we could have some kind of regional approach to security 50 years ago, but that's not possible anymore. So our responsibility is to protect Europe and North America. But to do so, we also need to address all these global challenges. And China is coming closer to us in space, in cyberspace. We see them in Africa, we see them in the Arctic, we see them trying to control critical infrastructure. We had a very important debate about 5G recently. So again, NATO has to address this together, and the only way to address that is to do it together. That applies for Europe, but it also applies for the United States. And the good thing is that the United States, they really realize that it is a great advantage for the United States to have 29 friends and allies. Because compared to China, the United States is not so big anymore. They used to be the biggest, but they should not have the biggest economy. And the aim of China is to have the most advanced and strongest military capabilities within a few decades. And they invest. What we do now on nuclear is really big. They are building many new silos for missiles, and they're investing in extremely advanced technologies. So therefore, on Taiwan, I want to say that the most important task now is to prevent any conflict. And if I start to speculate about what we will do or not do, I think I will fuel or add to the tensions. So we need to prevent any incidents, accidents, conflict there, and find political solutions. Was there anything more? Yeah, AUKUS. Yeah, well, or the EU more broadly, yeah, and its constructive role. Yeah, so first on AUKUS. AUKUS was not directed against NATO. I understand that France was disappointed. That's absolutely understandable. But of course, we have to continue to, as NATO, to work with our close partners in the Asia-Pacific region, New Zealand, Australia, Japan, and South Korea. And of course, we can also work together with the European Union. More in general, I welcome EU efforts on defense. And any meaningful effort by European allies on defense requires more spending. And there is one thing NATO has been calling for years, is more European defense spending. So we not only welcome, we actually work hard to achieve more European efforts on defense. Because there's no way you can get more European efforts on defense without investing more. And we have lists of capabilities we actually expect European allies to deliver. And therefore we ask them to invest more. The good news is that European allies are doing exactly that. For 7 consecutive years, defense spending has increased across Europe and Canada. They have added 260 billion extra for defense, and Germany is part of that increase. Back when we made the decision in 2014, 3 allies met the 2% guideline, now 10 allies, and all other allies have increased. So increased European efforts on defense, meaning defense spending, is not only welcome, but actually encouraged by NATO and pushed by NATO. We do this also to have more capabilities. Planes, drones, battle tanks, cyber, all that, and not least higher readiness. So when European efforts or EU efforts on defense means more spending and more capabilities, is strongly encouraged by NATO. What we need to avoid is duplication, and therefore we say that we welcome and encourage more European capabilities, but not new structures, only competing for the same pool of forces. And therefore we also strongly believe that NATO remains the backbone for European security. We have readiness forces if needed, also for, of course, European allies. The fact is that EU allies, put it the other way, non-EU allies
account for 80% of NATO's defense spending. And this is not only about resources, but also about geography. Norway and Iceland in the north, the critical North Atlantic link. Turkey in the south, important to fight terrorism. And of course in the west, the United States, Canada, and the United Kingdom. If we look at the map, you realize that this geography matters for European security. But most importantly, this is not only about resources. 80% of defense spending comes from non-EU allies. Geography, you see the map. But it's most importantly about politics. Any attempt to weaken the transatlantic bond will not only weaken NATO, it will divide Europe. So we just have to stand together. And in a more dangerous, unpredictable world, the need to stand together, Europe and North America, is as strong as ever. So this is not the time to weaken that. Thank you very much. Now you answered China and the United States, kind of two birds and one stone. That is very efficient, and we need to be efficient because in motorsports one would say we are nearing the finishing line. I don't know if that applies to ships, but we have not more than 8 minutes left. So there are two questions, one over there, and a third one over there. So maybe we start now grouping questions, and then you can get a better idea what people are also in addition interested in. Werner Sonne. Werner Sonne from the board of the German Atlantic Association. One very important tool of cooperation between East and West used to be the Open Sky Treaty, which unfortunately has also been cancelled. Now, I'm wondering, is there any readiness on the part of NATO to reinvent or to go back to this treaty? Are you ready to talk with Russia to go back to this very important tool? So about the future, maybe also about the future of arms control more broadly, looking that the United States is now talking to Russia and that we already have first results. Maybe you can comment on this as well. Then the lady at the table over there, she has a question. Okay, good morning. My name is Jana and I'm a student of War and Conflict Studies and Vice Chair in the University Group about Security Policy in Potsdam. You have mentioned Europe and how the European allies have been stepping up and how they spent more over the past 7 years. My question is more about the strategic role of the European allies. In 2011, we had for the first time with Libya, European allies taking the lead and the US taking a role from behind, as they called it. So I wanted to ask you if you see that this stepping up in the strategic, the strategic stepping up of the European allies stopped in 2011, or if they keep making progress in that aspect of Thank you very much, and maybe you could comment on the strategic compass, just maybe if you have a footnote on this, which was just presented in its first version a couple of days ago, in capturing the European strategic ambitions. And there is one last question you can win. Over here. Yes, Secretary General. Could you introduce yourself? Yes, I'm Hajo Giesmann. I'm a member of board of the German Atlantic Association. My question relates to NATO Resolute Support mission in Afghanistan. Since that was not very successful at the end, my question is, what are the consequences for future engagement in doing trainings outside of Europe by NATO? So 3 areas and 5 minutes. Okay, fine. Then I will start with the last one, Afghanistan. I think we have to remember that we went into Afghanistan to fight international terrorism, to degrade Al-Qaeda that was responsible for a terrorist attack against NATO ally, the United States. Over 20 years, we have prevented Afghanistan from being a safe haven for international terrorists. Prevented any attack organized on any NATO ally, planned, organized from Afghanistan, and we have degraded Al-Qaeda. So our mission was not in vain. Having said that, of course, I realized that what happened in Afghanistan during the summer and in August with the return of Taliban is a tragedy for the Afghan people, and it's heartbreaking for all those who sacrificed, the families that lost family members in Afghanistan, including German
families. But we need to have this kind of balanced approach. That was a tragedy. At the same time, the mission was not in vain, because the main task, the main purpose to fight terrorism, we actually achieved a lot. Now the aim is, of course, to preserve the gains in the fight against terrorism and to hold the Taliban accountable for what they have promised, and also to actually be honest on our lessons learned, because I have launched a lessons learned process in NATO. It's too early for me to preempt all those conclusions, but I can just share with you a few reflections. One is that, of course, what we saw in Afghanistan was that we started very well defined and kind of a narrow aim to fight terrorism, and then gradually that evolved into a big ambition of nation building, to create a more stable, democratic Afghanistan, which is an aim I supported, but it's a much more ambitious aim than fighting terrorism. And of course, NATO was part of that, but that was a responsibility for the whole international community. I was Prime Minister of Norway. I was pushing that agenda hard. So this is a responsibility not only for NATO, but for individual allies. Most allies have spent more development aid money to try to build a democratic, peaceful Afghanistan than military spending. The UN, EU, all of us had this ambition of a peaceful, democratic Afghanistan. That we didn't achieve. So we need to think carefully about increasing the level of ambition when we go into these kind of missions and operations. But that's not only a NATO lesson, it's a lesson for the whole international community. The second thing is that we should not draw the wrong conclusions. Of course, NATO and NATO allies have to be ready to deploy forces again to fight the international terrorism if needed, as we have done in degrading ISIS in Iraq and Syria. There was no way we could achieve that without using military force. And now we continue to train the Afghan security forces to help them prevent ISIS from returning. Last thing on Afghanistan is that it was a difficult decision, but we made it together. We had 3 ministerial meetings, many committee meetings in NATO consulting on the decision. We knew when we made the decision that this was a difficult decision. If we decided to stay, the risk was an open-ended military mission with more fighting, more violence, more casualties, and most likely the need to increase the number of NATO troops. Or if we left, the risk of Taliban returning. So there was a difficult dilemma. We made a difficult decision, and we have seen the consequences, but there would have also been risks and consequences if we decide to stay. Then, on Libya, that's a very important question. And I think it also demonstrates that when European allies ask NATO for help, NATO is there. So if European allies need high readiness forces, we are here. 45,000. NATO response force. We see how NATO forces in Kosovo work hand in hand with EU diplomats and helping to solve some of the crises there. Recently with the border issues between Kosovo and Serbia. We see how NATO in Bosnia and Herzegovina support the EU efforts. So we see in many places, or in the Aegean Sea, where we deploy NATO ships to support EU implementing the agreement with Turkey. So when European allies ask NATO for help, we are there. So is there still a need for a rapid reaction force then, an EU rapid reaction force? We have a rapid reaction force. We have the NATO response force, 45,000. So, and that's exactly what we saw in Libya. Also, I was then again Prime Minister of Norway. I was in Paris when they made the decision. I supported the decision, but NATO was not at the table. NATO was not at the table when they decided the air campaign against Libya. It was a European initiative supported by, of course, France, United Kingdom, but also Norway. I take full responsibility. But it was not a NATO decision. It was without NATO. NATO was not part of the decision. Then after some days and some weeks, European allies, including Norway, realized that we didn't have the resources. We didn't have the ammunition, we didn't have the capabilities, we didn't have the air-to-air refueling, so we went to NATO and NATO provided support. So in a way, there are Kosovo, Bosnia, Aegean Sea, Libya, very different, but all are European needs that NATO helps to fill. So
So NATO is there also for Europe. Maybe one last minute on arms control, because I promised my colleagues that you will be done here by 10:35 and... Yeah, that's 1 minute. Yes. But the problem is not the questions, the problem is the long answers. Yeah. No, but on arms control, also we are always ready to sit down and discuss arms control. NATO has been working for arms control, including the Open Skies Treaty, but we saw some compliance issues from the Russian side. We also regret the Russian decision, but we are ready to talk. We are ready for dialogue, and for me, dialogue and arms control is not a sign of weakness. It's actually that we are confident, we are strong, we are united, so we're never afraid of talking to Russia. Thank you very much, and that was really professional. 10:35 and we are done. We are tremendously grateful that you took the time. I think it was a very difficult spot you were in. Yeah. And now we cannot keep a very important woman waiting any longer. We are approaching the Chancellery and Chancellor Merkel, who is a bit more important than we are. So you are excused, and thank you very much for your time and your energy and your spirit. Thank you so much. Great honor to be here. Thank you. Herzlich willkommen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer hier im Tonstudio an Bord der Pioneer One. Ich bin Marina Kombaki, politische Reporterin hier bei ThePioneer, und ich habe jetzt die Freude, mich mit Rolf Clement zu unterhalten. Hallo, Herr Clement. Hallo, Frau Kombaki. Herr Clement, ich darf Sie unserem Publikum vielleicht kurz vorstellen. Sie waren von 1989 bis 2017 beim Deutschlandfunk tätig, haben also 3 Jahrzehnte lang über Sicherheitspolitik berichtet, wurden 2007 auch Mitglied der DLF-Chefredaktion in der Rolle des Sonderberichterstatters für Sicherheitspolitik. Sie sind Chefredakteur der Zeitschrift Europäische Sicherheit und Technik und Lehrbeauftragter an der Uni des Bundes in Brühl bei Köln. Soweit richtig? Soweit richtig. Sehr schön. Ja, wir wollen uns heute hier unterhalten über die vielen bereits angesprochenen Herausforderungen, vor denen die NATO steht. Und das war ja gerade eben ein ganzes Potpourri an Problemfeldern, die der Generalsekretär aufgemacht hat. Herr Clement, Sie als langjähriger Beobachter der NATO und ihres strategischen Wandels auch über all die Jahrzehnte, trauen Sie diesem Bündnis denn die Wandlungsfähigkeit zu, sodass es eben auch diese vielen neuen Herausforderungen, China, Klimawandel, Cyber, tatsächlich wird angehen können? Das Problem bei solchen Organisationen ist ja immer, der Stab ist ja gar nicht das Entscheidende, das sind ja die Mitgliedsländer. Und wenn die Mitgliedsländer, er hat es ja heute auch mehrfach angesprochen, als er gefragt wurde, wo seid ihr denn bei dem neuen strategischen Konzept schon auf einer Linie und wo seid ihr ganz weit auseinander, hat er jedes Mal die Antwort verweigert, de facto. Weil er gesagt hat, alles, was ich jetzt sage, erschwert die Arbeit. Das zeigt, wie schwierig das ist. Und was mir ein bisschen gefehlt hat heute und was mir auch in der NATO fehlt, ist sozusagen, dass man auch mal die politische Seite mit beleuchtet. Er sagt, wir haben die gleichen Herausforderungen, die gleichen Risiken. Das stellt er fest, aber die Länder sehen das teilweise völlig unterschiedlich. Man muss erstmal eine gemeinsame Grundanalyse bekommen. Und da sehe ich das Problem. Vielleicht können wir, wenn wir uns mal die Mitgliedsländer der NATO anschauen, vielleicht können wir da mal eine kleine Typologie vornehmen. Was gibt es da für Gruppierungen? Was gibt es da für Frontstellungen, will ich nicht sagen. Es handelt sich ja immerhin um Mitglieder ein und desselben Bündnisses. Aber wo sehen Sie da die heftigsten Konflikte innerhalb der NATO? Also die sind erstmal in der Perzeption dessen, was auf die jeweiligen Länder einbricht. Die baltischen Staaten, Polen haben eine ganz andere Sicht auf Risiken und auf die europäische Welt, als das Spanien, Frankreich und Italien zum Beispiel hat. Okay, im Moment haben wir auch in Belarus und den Nordosteuropäern, sage ich mal, auch eine Art Flüchtlingskrise. Aber ich gehe mal davon aus, dass wir die in irgendeiner Form relativ schnell wieder erledigen können. Die Wege dafür sind ja gebahnt. Im Süden haben wir die aber schon sehr lange und haben sie nachhaltend, und das kriegen wir nicht gelöst als NATO. Und auch da gibt es also unterschiedliche Dinge. Das sind dann zum Beispiel das Thema Migration, was natürlich durch alles das, was heute auch angesprochen ist, Klimawandel natürlich auch weiter befördert wird. In Zentraleuropa, wir zum Beispiel in Deutschland, wir haben die Perzeption der baltischen Staaten über das Verhalten von Russland so nicht. Ich sage mal nicht mehr.
Wir waren ein geteiltes Land und wir fahren mit diesem Schiff ja ständig hin und her im Moment zwischen dem ehemaligen Ostberlin und dem ehemaligen Westberlin. Ich habe schon ein paar Mal gedacht, jetzt sind wir da. Wir haben auch eine andere Perzeption dieser Bedrohung gehabt, haben wir nicht mehr. Aber wenn Sie heute mit jemandem reden, der zum Beispiel aus dem Baltikum zurückkommt, die haben richtig Befürchtungen. Ich will nicht sagen Angst, aber Befürchtungen, dass da eben doch was passieren kann. So, und daran sehen Sie schon, dass die natürlich gegenüber Russland eine ganz andere Position beziehen als Spanien und Portugal und auch als wir hier im ruhigen Zentraleuropa. Das ist nur ein Beispiel. Das war jetzt sogar nur die innereuropäische, der innereuropäische Unterschied in der Wahrnehmung von Bedrohungen. Jetzt aber noch gar nicht gesprochen oder gar nicht angesprochen den transatlantischen Unterschied. Ja, das kommt noch erschwerend hinzu, denn die Amerikaner, also ich gehöre nicht zu denen, die sagen, dass die Amerikaner sich von Europa abwenden, was viele ja denken und nur weil wir nicht mehr ganz im Zentrum der amerikanischen Sicherheitspolitik stehen, müssen wir hier nicht gleich verzweifeln, dass Amerika jemand anders vielleicht auch lieb hat. Also das darf nicht der Punkt sein. Amerika ist in Europa präsent. Und selbst die Trump-Administration hat die Präsenz in Europa verstärkt. Die Truppenpräsenz zum Beispiel in den baltischen Staaten. Als es in der Ukraine damals losging, war der Erste, der da war, der amerikanische Außenminister. Also es ist wirklich überhaupt kein Punkt, dass die Amerikaner sich hier abwenden. Aber es gibt andere Bereiche, die vielleicht im Moment für sie noch kritischer sind. Europa ist weltpolitisch gesehen nicht wirklich kritisch im Moment. Aber in anderen Regionen, da braut sich eher was zusammen. Und sich dahin zu orientieren, liegt ja auch in unserem Interesse. Also warum ist eine deutsche Fregatte zurzeit im Indo-Pazifik unterwegs? Das ist ja nicht, weil der mal ein paar Kilometer fahren muss, sondern weil wir da Interessen haben. Und die Interessen setzen wir mit den Amerikanern und unseren Bündnispartnern da unten durch. Ich würde gerne auf das zentrale Wort, was Sie eben aufgeworfen haben, zurückkommen. Das Wort der Perzeption, der Wahrnehmung von Bedrohungen. Nun ist die NATO jetzt dabei, sich eine Strategie zu geben für das jetzt angebrochene Jahrzehnt. Im Sommer nächsten Jahres soll die NATO 2030-Strategie vorliegen. Was ist so Ihr Eindruck? Welche Bemühungen finden denn derzeit statt, um überhaupt, bevor man sich überlegt, wie man sich der Welt gegenüber positioniert, eine gemeinsame Sicht auf die Welt zu erarbeiten? Also die Bemühungen gibt es natürlich. Ja, aber ich habe es ja gerade schon ein paar Beispiele erzählt. Ich halte es für sehr schwierig, das hinzubekommen. Ich fand die Idee mit dieser relativ unabhängigen Kommission, die das ja vorbereitet hat, damals, wo ja auch der frühere Verteidigungsminister Thomas de Maizière führend mitgearbeitet hat, das fand ich eine sehr, sehr, sehr gute Idee. Aber auch da haben Sie schon gemerkt, die haben auch so ein bisschen die administrative Schere noch im Kopf. Ne? Man müsste eigentlich mal eine Gruppe haben, die völlig losgelöst von Administrationsanbindungen anfängt nachzudenken und zu überlegen, was man jetzt macht. Ich sehe die große Gefahr, dass wir bei diesem strategischen Konzept wieder erleben, dass wir eigentlich so, okay, man wird jetzt ein paar Sätze über China reinschreiben, ein paar Sätze über Klimaschutz, aber insgesamt der große Wurf wird es wohl nicht werden. Und das kann dann mittelfristig schädlich sein für so ein Bündnis wie die NATO. Und wir müssen uns überlegen, wenn wir als Europa in der Welt eine Rolle spielen wollen, ob die beiden Institutionen, die wir jetzt haben, NATO und EU, beide mit fast 30 Mitgliedern, mit 30 Interessen, ob die noch diejenigen sind, die eine solche klare Positionierung vornehmen, oder ob wir uns eigentlich auch darüber Gedanken machen müssen, so eine Coalition of the Willing im Sinne von politischer Zusammenarbeit zusammenzubinden und zu sagen, wir brauchen die NATO, wir brauchen die EU, die haben ihre Funktionen, aber um Europa nach außen zu vertreten, brauchen wir etwas Neues, ein Konstrukt, bei dem zum Beispiel dann auch Großbritannien mitmachen kann, die ja in der EU nicht mehr drin sind. Also da könnte ich mir vorstellen, dass wir auch zu organisatorisch neuen Ideen kommen. Das ist ein sehr spannender Punkt, den ich gern vertiefen würde. Nun hat der NATO-Generalsekretär Stoltenberg eben bei uns im Buchsalon
mehrfach darauf verwiesen, dass die Stärke der NATO in den zurückliegenden Jahrzehnten eben aus ihrer Unterschiedlichkeit heraus erwachsen sei, dass sie eben als Dialog, als Austauschplattform, jetzt mal mit meinen Worten, in gewisser Weise einen disziplinierenden Effekt auf die Vielzahl der Mitglieder gehabt hat. Dem würden Sie widersprechen? Also die Konsensfähigkeit innerhalb des Bündnisses sehen Sie an seine Grenzen gekommen? Ja, die sind an die Grenzen gekommen, die gibt es. Deswegen habe ich auch gesagt, wir müssen die beibehalten. Wir müssen sie beibehalten für die Sicherheitsgarantie der NATO, denn die funktioniert zu 100%. Es ist, seitdem die NATO gibt, kein NATO-Land angegriffen worden. Ja. Dieser 9/11, also dieser war ein Terroranschlag, wo die NATO dann ganz schnell gesagt hat, dann aktivieren wir jetzt mal unsere Beistandsklausel. Die Amerikaner haben da überhaupt nicht dran gedacht, dass das passieren könnte. Das ist in Brüssel passiert. Also das ist sozusagen der Punkt. Wir brauchen sie. Und in dem Bereich, kriegt man einen kleinsten gemeinsamen Nenner. Nur die Zeit des kleinsten, die ist vorbei. Ja, wir haben, also wenn man die Ereignisse dieses Jahres, ich sage immer, wenn man die Schüsse dieses Jahres nicht gehört hat, ja, Afghanistan, Klimaschutz, Pandemie, auch die hat sicherheitspolitische Auswirkungen. Allein wenn man überlegt, in welcher Form wir abhängig sind von China zum Beispiel. Im Medikamentenbereich. Um nur einen Bereich herauszugreifen, können wir in verschiedenen Bereichen fortsetzen. Das sind sicherheitspolitische Herausforderungen, die wir mit bedenken müssen und an die man rangehen müssen. Und da ist ein so großes Bündnis mit über 30 Leuten, mit über 30 Staaten natürlich schwierig. Und dafür, die Amerikaner haben es ja im Prinzip eingesehen. Ne? Was haben sie gemacht? Sie haben mit Australien und Großbritannien ein Bündnis geschaffen. Das wird heftig kritisiert in Europa. Ich kritisiere, dass die Europäer nicht aufschreien und sagen, warum sind wir da nicht dabei? Das wäre mein Protest daran gewesen. Nicht, dass es stattfindet, sondern dass es ohne uns stattfindet. Oder dass es zum Beispiel auch ohne Frankreich, ohne Deutschland, ohne Großbritannien ist dabei. Also vor allen Dingen ohne die beiden großen Player. Darüber müssen wir uns überlegen, warum wir da nicht gefragt worden sind. Aber genau dieser Fall, dieses AUKUS-Bündnis zwischen den USA, Großbritannien und Australien, das nun seinen Niederschlag hatte in der heftigen Auseinandersetzung zwischen Frankreich und Australien wegen des geplatzten U-Boot-Deals auf der einen Seite und den sich übertölpelt fühlenden Franzosen gegenüber Amerika auf der anderen Seite. Die Kontroverse, der Streit um dieses für mich ehrlich gesagt ziemlich überraschend aufgeploppte AUKUS-Bündnis hat doch gezeigt, wie problematisch im Sinne von die Einheit des Bündnisses unterminierend solche Unterbündnisse oder Nebenbündnisse kleinerer Art sein können. Ja, natürlich kann das für die NATO die eine oder andere Frage aufwerfen. Deswegen sage ich ja, wir müssen die Aufgaben klar definieren. Die Aufgaben und dann müssen wir vor allen Dingen wir Europäer sehen, wer spricht denn freiwillig mit uns noch in der Welt? Die Chinesen und die Russen reden mit den Amerikanern. Mit den Europäern, naja gut, wenn die mal vorbeikommen, kriegen sie einen Termin. Aber ich fahre es jetzt bewusst ein bisschen runter, ne? um klar zu machen, worum es geht. Um ein wirklicher Gesprächspartner zu sein, müssen wir gemeinsam agieren und gemeinsam sprechen. Das geht zu 30 nicht, also müssen wir dafür kleinere Bündnisse schaffen. Und da brauchen wir starke Länder dabei. Wobei auch klar ist, Deutschland hat sich in solchen Diskussionen bisher immer zurückgehalten. Deutschland muss da auch eine andere Rolle spielen. Da bin ich mal gespannt, was die Koalitionsverhandlungen da ergeben. Aber auch da muss man sehen, wir reden immer darüber, Europa muss eine größere Rolle spielen. Ja, müssen wir, sollen wir. Ja. Aber dann müssen wir auch bereit sein, politisch, diplomatisch, entwicklungshilfemäßig, aber auch militärisch entsprechende Beiträge zu leisten. Im Sinne der europäischen Souveränität, wie sie gerade von französischer Seite aufgebracht wird? Oder ist selbst das noch, impliziert selbst das noch ein zu großes Bündnis von Staaten, die man nicht irgendwie übereinbekommen kann? Es kommt darauf an, wie viel man da reinnimmt. Ne? Also europäische Souveränität ist jetzt sozusagen ein Reizwort geworden. Aber natürlich geht es in der Sache in diese Richtung. Ja? Und wir müssen ein Bereich, der in Europa zum Beispiel sehr wenig politisch beachtet wird, ist Afrika. Afrika wird in den nächsten 5 bis 10 Jahren an politischer Bedeutung massiv gewinnen. Wo sind wir da? Was tun wir da in diesem Bereich? Auch da werden sie nicht alle 30 zusammenkriegen. Ja?
Das hat auch letztendlich, wenn Sie sowas machen, muss das auch im militärischen und im Bereich der Rüstung Auswirkungen haben. Sie werden es nie hinkriegen, dass alle Länder alles können. Stoltenberg ist heute gefragt worden, welche Fähigkeiten wollen Sie von Deutschland? Er hat gesagt, eigentlich alle. Ja, also das war eine dieser Antworten, die da heute kamen. Aber wir müssen dann auch bereit sein zu sagen, okay, wir haben besondere Fähigkeiten da und dort. Ein anderes Land hat besondere Fähigkeiten da und dort. Wir haben alle Lücken. Die können wir alle nicht so schnell auffüllen. Keiner hat zurzeit so viel Geld, dass er das kann. Also müssen wir einräumen, dass wenn das Land B zum Beispiel keine U-Boot-Flotte hat, die brauchen aber ein U-Boot und wir Deutschen haben die, dann müssen wir denen das zur Verfügung stellen. Das muss Teil des Deals sein. Und das ist die Abgabe teilweise auch nationaler Souveränität oder der Verfügungsfähigkeit über unsere eigenen Truppen. Sie sehen, man muss da sehr weit denken, nach meiner Meinung. Ja? Wir sind in einer Situation, das hat er ja heute auch gesagt, die drei Großen, Russland, USA, China, marschieren in ihre Richtung, nicht gemeinsam, aber jeder marschiert in seine Richtung. Nur wir trotteln irgendwo hinterher. Und wir sind darauf angewiesen, wenn wir unseren Wohlstand und unsere Lebensweise hier erhalten wollen, sind wir darauf angewiesen, dass wir dabei da vorne mit dabei sind. Ich habe die Keynote des NATO-Generalsekretärs so vernommen, dass er einen ziemlich eindringlichen Appell an die künftige Bundesregierung gesprochen hat, ihre Verpflichtungen in der NATO ihnen nicht nur nachzukommen, sondern das Engagement auch deutlich auszubauen. Das war doch unübersehbar. Ja. Sie haben eben verwiesen auf die bisherige, wie will man es denn nennen, Zurückhaltung Deutschlands in der sicherheitspolitischen Debatte. Jetzt ist nun eine neue Regierung im Werden, die Ampel. Was erwarten Sie da? Tja, also die drei Parteien, die da jetzt zusammen uns regieren werden, sind in diesem Bereich sicherlich nicht dafür bekannt von den Wahlprogrammen her, dass sie die großen Vorreiter in dieser Geschichte sind. Ich bin sehr gespannt, wie das kommen wird. Ich gehe davon aus, dass es gibt ja so ein paar Punkte, wo man Kristallisationspunkte. Ich gehe davon aus, dass in dieser Koalitionsvereinbarung von dem sogenannten 2%-Ziel der NATO nichts mehr drinstehen wird. Was ja nicht heißt, dass man es nicht doch macht. Ja, also das ist eine Frage der Verpackung, meinen Sie? Eine Frage der Verpackung und ich fand es zum Beispiel jetzt parteitaktisch sehr, sehr klug zu sagen, diese Aufstockung von 280 auf 300.000, von 180, also diese jetzt geplante Aufstockung bei der Bundeswehr, die streichen wir. Ganz einfach, die kriegen die Leute sowieso nicht. Dann kann man das jetzt auch wunderbar streichen. Dann hat man aber ein Bonbon sozusagen dem linken Flügel der SPD schon mal gegeben. Natürlich muss die Bundeswehr weiter ausgerüstet werden. Und wenn sie das sinnvoll machen und so machen, dann kommen sie automatisch in die Nähe dieses 2%-Ziels. Das 2%-Ziel ist ja nicht aus der Luft gegriffen, weil Herr Stoltenberg mal die Idee hatte, das müsste so sein, sondern das ist ja erarbeitet worden durch alle NATO-Staaten und ist ein gemeinsamer Beschluss von allen. Also auch die Bundesregierung, die Deutsche, hat dem zugestimmt damals. Es war damals auch eine CDU-SPD-Regierung. Also die haben diesem Vorschlag zugestimmt. Insofern ist es richtig, dass Stoltenberg immer wieder darauf pocht, aber man wird wahrscheinlich aus kosmetischen Gründen hier das nicht so reinschreiben. Ich hoffe dann schon, dass auch sozusagen in der operativen Arbeit dann, nicht unbedingt alles in der Koalitionsvereinbarung, aber in der operativen Arbeit man schon dazu kommt, dass man sagt, okay, ja, wir müssen deutsche Interessen, wir müssen europäische Interessen auch anders vertreten als bisher. Ein Beispiel, wenn wir nach Mali gucken, wenn gerade keine Kameras laufen und Mikrofone auf sind, sagen einem die Franzosen, wir finden das total blöd. Ne? Ihr fliegt rum, ihr macht Aufklärung, ihr fotografiert und wir müssen kämpfen. Ja, das ist eine Arbeitsteilung, die auf Dauer nicht mehr geht. Beim nächsten Konflikt dieser Art müssen wir anders da mitmachen.
Das ist einfach so. Ja, das erwarten die Partner von uns und wir erwarten von denen ja auch vieles. Also insofern ist das so ein Geben und Nehmen. Also das ist relativ viel im Busch. Worauf es mir aber ankommt eben ist, dass man eine Gruppe von Staaten findet, die politisch gleich ticken und dann darauf aufbauend die nächsten Schritte machen. Und das neue strategische Konzept der NATO und auch der neue EU-Kompass, glaube ich, dass die Länder zu groß sind. Das wird keine klare Struktur in dem Sinne sein, wie ich mir das wünsche. Aber glauben Sie, dass Deutschland da tatsächlich in den Lead gehen kann? Deutschland, dessen Rolle oder dessen Selbstverständnis es ja bislang stark gewesen ist, sich als Mittler zu positionieren, Positionen auszugleichen. Glauben Sie, dass Deutschland von dieser Rolle abrücken kann und möglicherweise tatsächlich selber aktiv das Voranschreiten der wenigen propagieren kann? Ja, wissen Sie, diese Vermittlerrolle ist ja manchmal auch ein guter Grund, eben nicht Farbe zu bekennen. Das heißt, wir müssen das alles ausgleichen. Nein, wir müssen jetzt auch mal unsere Interessen vertreten. Ja? Der Westen insgesamt hat in Afghanistan einen immensen Vertrauensverlust hinnehmen müssen. Ja? Wenn Sie heute gucken, selbst in der Ukraine sagen die, was passiert eigentlich mit den Zusagen der NATO-Staaten, wenn es hier mal eng wird. Da müssen wir anders handeln, müssen wir anders agieren. Im Nahen und Mittleren Osten, wo die Amerikaner sich eben auch wegen dem Pazifik etwas zurückziehen. Auch da fragen sie sich, wie vertrauenswürdig ist der Westen? Meine ich jetzt nicht regional, sondern im Sinne unserer Wertegemeinschaft. Da müssen wir Antworten finden. Und die Antwort kann nicht Herr Orban. Und die Antwort kann nicht die der polnischen Regierung sein. Sondern da müssen andere hin. Und das sind Frankreich und Deutschland sicherlich wertemäßig sehr nah beieinander. Und da müssen wir schon sehen, dass wir da gemeinsam agieren. Gestern war ich auf einer Veranstaltung, da sagte der ehemalige Außenminister Gabriel, Frankreich hat nach innen Werte und nach außen Interessen. Und er meinte das wahrscheinlich nicht kritisch. Der meinte das nicht kritisch. Nein, der meinte das überhaupt nicht kritisch. Aber das ist ein Spruch, den finde ich sehr gut. Sie haben eben beim Skizzieren einer neuen Art der internationalen Zusammenarbeit in der Sicherheitspolitik auf die Notwendigkeit zur Abgabe, zur Teilung von Souveränität verwiesen. Wir sehen immer wieder und nicht zuletzt, wenn es um Migrationsfragen geht, wie schwer sich EU-NATO-Staaten damit tun. Aktuell Polen, das obwohl es einerseits jetzt knapp 2 Wochen darauf verweist, wie stark es gefordert ist, wie stark seine Sicherheitskräfte gefordert sind, an der polnisch-belarussischen Kräfte mit dem Zustrom von Migranten, von Flüchtlingen umzugehen, es dennoch verweigert, das Angebot der EU, das ihm zustehende Recht wahrzunehmen und Frontex, die europäische Grenzbehörde, zur Hilfe zu rufen. Was sagt Ihnen das über die Bereitschaft zur Abgabe, Teilung von Souveränität? Das stärkt meine Bedenken, dass das ein ganz, ganz dickes Brett ist, was man da ganz, ganz lange bohren muss. Und blöderweise haben wir keine Zeit. Deswegen ist das nicht wir hier, sondern auch in der Sicherheitspolitik. Also da hätte ich mir schon gewünscht, dass die Polen sagen, okay, das ist eine europäische Aufgabe, Frontex, komm rein. Na, aber die lassen ja nicht mehr die eigenen Journalisten an diese Front da rennen. Also das ist, weiß man auch nicht so genau, warum das nicht so ist. Aber das wäre, da hätte ich mir wirklich gewünscht, dass man das anders macht. Aber die Polen wollen halt ihre Außengrenze alleine schützen. Wir haben vor ein paar Jahren darüber diskutiert, als Griechenland und Italien da im Migrationsfeuer standen, um es mal so zu sagen, ob man dort nicht mit Frontex hingehen sollte. Die waren zum Teil bereit. Aber das wäre zum Beispiel eine Geschichte, wo ich mir diesen EU-Kompass vorstellen könnte, wo man sagt, die Außengrenzen der EU sind unsere gemeinsame Sache. Und damit hat das auch mit Frontex was zu tun. Also das wäre zum Beispiel ein Wunsch, den ich hätte, aber Sie haben selber gesagt,
Wir haben ein ganz klares Beispiel. Typischer Fall für Frontex ist kein NATO-Fall. Die NATO wäre dann involviert, wenn wir da angegriffen worden wären, wenn dann eine militärische Invasion, eine Flüchtlingsinvasion ist keine militärische Invasion gewesen wäre. Also das waren die Fragen an den NATO-Generalsekretär vorhin. In dem Fall fand ich eigentlich an die falsche Adresse. Darf ich da mal einhaken, Herr Clement, weil das ja Fragen sind, die interessanterweise die polnische Regierung, auch die baltischen Staaten selber aufgeworfen haben. Plötzlich ist von diesem Artikel 4 die Rede. Ja. Der Artikel 4 ist der Konsultationsartikel. Ja. Nichts, was irgendwie praktische, handfeste, militärische Konsequenzen hätte. Nein, nicht direkt. Das hat die Türkei auch schon ein paar Mal gemacht bei irgendwelchen Dingen. Das heißt, wir haben ein Problem und wir wollen das offiziell auf die Tagesordnung in Brüssel haben. Und damit man da mal drüber spricht, dem kommt man in aller Regel nach. Dann kommt einer aus dem Land und hält dort einen Bericht, wo er dann die Situation beschreibt. Und dann sagt die NATO, okay, jetzt wissen wir Bescheid, sagt uns, wenn es schlimmer wird, damit wir dann was tun können. Also auch das mache ich jetzt ein bisschen salopp, damit es einfach auch auf den Punkt kommt. Diese Nummer hat schon mehrfach stattgefunden. Das ist auch richtig, dass sie das machen. Wobei ich mit Sicherheit davon ausgehe, dass die baltischen Staaten eher bereit wären, da an der Grenze mit der EU was zu machen. Nur die haben den Vorteil, die haben diesen stationierten NATO-Verband da. So dass sie jetzt sagen, wir brauchen jetzt nicht auch noch die Frontex-Leute. Da macht es dann die NATO so ein bisschen mit. Aber nein, also den Artikel 4, das finde ich auch gut und das finde ich auch richtig. Nur operativ ist hier erstmal die Polizei gefordert. Und da sollten wir auch wirklich mal die Hausnummern richtig lassen. Ja? Die Bundeswehr hat in all diesen Auslandsmissionen, vor allen Dingen in Afghanistan, so oft so viel Polizeiaufgaben wahrgenommen, wo ich immer sage, warum schicken wir denn nicht die Bundespolizei dahin? Ja? Die Polizeiaufgaben gelernt hat. Insofern für die für die Bundeswehr war das in vielen Bereichen erst einmal ein Umlernen. Also da hätte man durchaus auch anders agieren können in solchen Bereichen. Wobei auch, das ist ein Nebeneffekt bei der Bundespolizei, wenn man die ins Ausland schickt, das nicht zwingend durchs Parlament muss. Ne? Das ist eine Administrationsentscheidung. Auch ein interessanter Punkt, auf den zu achten sein wird. Vielleicht nochmal zum Abschluss. Der Generalsekretär hat verwiesen auf seine Bemühungen in Absprache mit der Kommissionspräsidentin von der Leyen und dem Ratspräsidenten Charles Michel, da eine europäische gemeinsame Linie festzulegen, auch mit Blick auf die Stärkung des transatlantischen Bündnisses. Was ist davon zu halten? Das finde ich eine sehr gute Idee. Davon redet man auch schon seit Jahren und wenn nicht Jahrzehnten. Und es gab schon mehrfach Versuche zwischen der NATO und der EU da auf ein gemeinsames Papier zu kommen. Man hat auch schon mal sowas gehabt. Das hat aber in der Praxis keine große Rolle gespielt. Ich sage mal, sowohl die Kommissionspräsidentin von der Leyen, die ja hier früher Verteidigungsministerin war und genau dafür immer geworben hat, wie auch der NATO-Generalsekretär sind zwei Figuren, die das jetzt wirklich umsetzen könnten. Also wenn die jetzt zu einer vernünftigen Regelung kommen, das muss allerdings relativ schnell gehen, denn die Amtszeit von Herrn Stoltenberg endet Ende September, wenn er nicht nochmal verlängert wird. Dann könnten die jetzt sowas noch etablieren. Es ist ja jetzt schon so, dass die wechselseitig an Sitzungen teilnehmen. Also die EU-Kommissionspräsidentin ist bei NATO-Gipfeln dabei und der NATO-Generalsekretär ist auch dabei, wenn es in der EU um Sicherheitsfragen geht. Also das findet so ein bisschen schon statt. Aber dieses zu intensivieren, weil es sind doch die gleichen Truppen. Ja, wir haben doch keine Doppelstruktur, wir wollen doch keine Doppelstrukturen haben. Also eine schnelle Eingreiftruppe der NATO läuft, der Bundeswehranteil einer schnellen Eingreiftruppe der NATO läuft heute unter dieser Fahne. Nächstes Jahr, wenn wir gerade die EU Battlegroup stellen müssen, läuft ein Verband unter dieser Flagge. Das sind aber die gleichen Soldaten. Also insofern wäre es schon gut, wenn man da zu mehr Zusammenarbeit auf diesem Bereich käme. Das könnte was werden. Herr Clement, abschließend, das klingt jetzt nach einer Menge von Herausforderungen und wir haben viele noch gar nicht erwähnt. Wir haben gar nicht über Jena gesprochen, über Russland, über Cyber, über Weltraum. Da ist eine ganze Menge und dennoch entnehme ich dem bisherigen Verlauf dieser Veranstaltung,
dass eine gewisse vorsichtige Zuversicht, jedenfalls ist das Diktum von Macron, die NATO sei hirntot, hier bisher noch nicht gefallen. Nein, die NATO ist auch nicht hirntot. Das hat er sehr provozierend gesagt zu einem Zeitpunkt, wo er den Laden auch aufwecken und aufrütteln wollte. Und nun haben Sie auf der anderen Seite hier das Gegenbeispiel, nämlich Stoltenberg, der in einer, wie ich finde, sehr guten Art, auch wie er das physisch macht, dass er die eine Seite und die andere Seite immer so darstellt, der die NATO, wie ich finde, sehr gut verkauft, auch mit sehr einfachen Sätzen. Das ist für uns dann manchmal ein bisschen, nicht ganz so interessant, weil die Neuigkeiten nicht drin sind. Mhm. Also ich habe keine große Neuigkeit jetzt erlebt am heutigen Morgen, aber er ist einer, der die NATO richtig gut verkaufen kann. Und er spricht auch ein Englisch, das man auch als Deutscher gut verstehen kann. Das ist bei Südeuropäern zum Beispiel ja viel schwieriger. Da können die nichts für. Das ist einfach so. Dieses norwegische Englisch ist für uns sehr gut verständlich. Er ist in dem Sinne ein Aktivposten für die NATO. Mhm. Ja. Und an allem anderen kann er auch nichts machen. Er muss ja für 30 Länder sprechen. Ja, wenn er jetzt da anfängt. Wobei ich mir wünschen würde, sowohl bei ihm wie auch bei Ursula von der Leyen, wenn die mal ein bisschen sozusagen in ein paar Punkten auch mal provozieren und vorangehen würden. Naja, was passiert, wenn sie bei 3 Punkten bei einem wieder zurückgepfiffen werden? Sie könnten den Laden schon ein bisschen mehr ziehen. Mhm. Aber gut, so sind sie nun mal. Und wie gesagt, in der Verkaufe der NATO ist Stoltenberg ein absoluter Pluspunkt. Herr Clement, ganz herzlichen Dank für das Gespräch. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wir schalten dann jetzt oder ganz bald zurück in den Buchsalon der Pioneer One. Auf Wiedersehen. Hier auf der großen Bühne geht es jetzt weiter mit dem Wettbewerb der Großmächte, mit dem strategischen Wettbewerb und mit der Auswirkung für den Westen und die NATO. Wir sind mittlerweile abgelegt, wir fahren wieder. Wir haben den NATO Generalsekretär von Bord gelassen. Er ist jetzt in den Händen der geschäftsführenden Kanzlerin. Hier ist die Stimmung an Bord, glaube ich, sehr gut und insgesamt haben wir das Gespräch mit dem Generalsekretär sehr genossen. Ihre Fragen auf Slido, bitte reichen Sie die weiter ein. Katharina Emschermann, die Deputy Director of the Center for International Security an der Hertie School und eine sehr geschätzte Kollegin, vor allen Dingen, wird die Fragen gleich aufnehmen und wird das Panel moderieren. Twittern Sie auch weiter fleißig. Wir sind sehr erfreut über Ihre Tweets, über unsere Veranstaltungen. Und ja, bleiben Sie dabei, bleiben Sie uns gewogen. Und an die Gäste an Bord gilt natürlich Gleiches. Und jetzt übergebe ich das Wort an meine Kollegin Katharina. Thank you. Hello and welcome everyone to the panel Strategic Competition, Russia and China, Implications for the West and NATO. Well, in the realm of international relations, labeling relationships is still a thing. Take the U.S. approach to China and other competitors. As of May, the Biden administration abandoned the Trump-era term of great power competition in favor of strategic competition. Some might say that's just semantics, right? Well, today we'll take a closer look. What characterizes the so-called competition? What's the end game? What are the new rules of the road? And finally, how can the West adapt? How can NATO? Those are the big questions, and luckily, we have a fantastic lineup of experts today to tackle them. And here's how we'll proceed. We have 2 impulse statements, followed by a panel discussion, and then there will be time for a Q&A. So during all of this, if you have questions, put them on Slido, and then I'll put them to the panelists. You should see a link to this at the bottom of your screen at some point. But now, let me introduce you to our first speaker, former U.S. Ambassador Alexander Vershbow. Ambassador Vershbow is now a distinguished fellow with the Scowcroft Center for Strategy and Security at the Atlantic Council. He was the Deputy Secretary General of NATO from 2012 to 2016, and prior to that, he served as the U.S. Assistant Secretary of Defense for International Security Affairs, covering Europe, the Middle East, and Africa. As a career member of the U.S. Foreign Service, he also served as U.S. Ambassador to NATO and the Russian Federation. Ambassador Vershbow is joining us from the U.S. today. It's 5 a.m. over there, so good morning to you, sir. You have the floor. Okay, thanks to the German Atlantic Association
for inviting me to participate even at this ungodly hour of the morning. Let me just offer some introductory remarks. The Secretary General's keynote speech today, I think, was meant to remind us that NATO faces the most complex and diverse set of security challenges in its 72-year history. And as was the case at many other inflection points in NATO's history, there are skeptics asking whether NATO is capable of addressing all these challenges, whether it's time for the alliance to scale back its ambitions or even take a dignified retirement. Perhaps I'm a little biased, having spent the large part of my career at NATO headquarters or working on NATO in Washington. But I think NATO will be able to adapt to new circumstances as it has done in the past. But it's not going to be easy. Under Donald Trump, the two sides of the Atlantic grew increasingly apart on a long list of issues: trade, climate change, Iran, arms control, and all this even before the pandemic. Trump threatened to leave NATO, and he declared the European Union an enemy of the United States. He acted repeatedly without consulting allies, prompting President Macron 2 years ago to question whether NATO was brain dead. Joe Biden's arrival has brought the return of a more traditional U.S. approach to the world, as well as a recommitment to NATO and multilateralism more generally. But we've all learned since January that America is back doesn't mean there can be a simple return to the good old days. Biden is a committed Atlanticist, but he's under pressure to focus on economic recovery and to scale back at least some U.S. international commitments. The messy departure from Afghanistan and the recent announcement of AUKUS without sufficient consultation with allies raise new doubts about U.S. reliability and staying power. But I don't think most Americans want to retreat to Fortress America, but their priorities are shifting. And the Biden administration agrees with its predecessor that we're now living in an era of strategic or great power competition. And while Russia remains the most direct and immediate threat to our common security, China is definitely seen as the more formidable challenge in the long term, a full spectrum rival in ways that the USSR was not. And there's bipartisan consensus that containing China must be the highest priority for U.S. foreign and security policy, and this will have significant implications for U.S. commitments to the defense of Europe and for NATO's future agenda. So as the United States increasingly shifts its focus and its resources to deal with China, it will be looking to the European allies not only to help in coping with the challenge from Beijing, but to assume a greater defense burden in and around Europe. This may sound threatening to some allies, and it may well place new pressures on defense budgets, but I see it as an opportunity for the United States and Europe to move towards a renewed and more balanced transatlantic partnership. What I would like to see is that over the next decade, the European allies plus Canada would aim to contribute 50% of the critical capabilities and enablers that NATO commanders need, but are now provided disproportionately by the United States. This would achieve two essential goals: to equip the European allies to play a bigger role in collective defense against Russia alongside the United States, and to enable them to become first responders to crises in Europe's neighborhood without depending so much on U.S. support. And this would permit the U.S. to shift some of its military assets from Europe to the Indo-Pacific theater without weakening deterrence against Russia. At the same time, it would allow Europe to fulfill its ambitions for greater strategic autonomy, or as I would prefer to call it, strategic responsibility, based on real capabilities rather than rhetoric. The alliance's new strategic concept to be submitted to NATO leaders at the next summit in Madrid next June is the right vehicle for announcing and setting as a strategic goal the establishment of this kind of new balanced strategic partnership. An update of the strategic concept, I think, as everyone would agree, is long overdue. The old one from 2010 still describes Russia as a partner, and China isn't even mentioned at all.
So let me offer a few thoughts on what the strategic concept should say regarding China and Russia, taking into account the good analysis we just heard from Sarah Kirchberger. Now, I think Allied assessments of the Chinese challenge have converged significantly in the last 2 years. We're not necessarily on the exactly the same page, but I think allies can now agree that China does represent a comprehensive challenge, as I said, unlike the more limited military challenge from the Soviet Union in the Cold War. At the same time, I think there's an agreement that NATO should make clear to the Chinese and to the world that the alliance is not going global, nor does it intend to be the first responder to all aspects of the Chinese challenge. The alliance's focus should be principally on the risks posed by China to European security, and especially those that can be dealt with in a transatlantic framework. For example, NATO is the natural forum for intelligence on China to continue to harmonize our assessments and to set policy on immediate problems such as protecting 5G networks against hacking and espionage, limiting Chinese control over critical transportation infrastructure that could hamper NATO military mobility, and reducing dependence on Chinese technology in defense supply chains. NATO also is a suitable forum to discuss how to engage with China on the inclusion of its forces in future arms control negotiations. NATO's China agenda could grow over time, working in tandem with the European Union to address China's activism in the Arctic and the consequences of the Belt and Road Initiative. But in my view, deterring China militarily should be handled by a coalition of the willing outside NATO, such as the Quad or AUKUS, hopefully with France brought in, despite the recent imbroglio over submarine contracts. Allies could show solidarity with the United States and the Asia-Pacific allies with the United by occasional participation in military exercises and freedom of navigation operations in the Indo-Pacific region. And NATO allies should certainly be clear that they will react strongly with sanctions and other tools to any Chinese aggression against Taiwan. But as long as China doesn't pose a direct military threat to Europe, the United States should urge NATO allies to focus their defense investments on building the capabilities needed for defense and deterrence against Russia and for crisis management along Europe's periphery. Now, as part of a more strategic NATO approach to China, I think it would be good to establish a mechanism for consultations with democratic partners like Japan, Australia, South Korea, India, and perhaps with Taiwan and New Zealand, consulting regularly with the alliance, perhaps through a Euro-Pacific Partnership Council, would be a way of increasing allies' leverage for influencing Chinese behavior and encouraging Beijing to pursue cooperation rather than competition on transnational threats. NATO could also deepen its political and military dialogue with China itself by establishing a NATO-China Council modeled on the NATO-Russia Council, and this could be a venue for discussing ways to strengthen strategic stability and developing confidence-building measures. Now, finally, let me briefly say a few words about Russia. I think, to put it simply, NATO needs a much more dynamic approach than it has had since 2014. The alliance has certainly done well in bolstering deterrence since 2014 after Russia's invasion of Ukraine. But 7 years after suspending business as usual with Moscow, NATO's Russia policy has become largely static and reactive. While we may hope to encourage more stable and predictable relations with Moscow, that doesn't seem to be part of Putin's playbook. The Russians remain unrelenting in their effort to roll back the changes in Europe since the end of the Cold War and to redivide Europe on the basis of spheres of influence, blocking its neighbors' path to Euro-Atlantic integration. Just in recent weeks, Russia has been waging hybrid warfare against the West along multiple fronts,
massing forces along Ukraine's border, supporting the weaponization of migrants by Belarus, and manipulating gas supplies to force Germany and the EU to certify Nord Stream 2. NATO's failure to halt Russia's aggressive behavior not only weakens European security, but puts the future of the liberal international order at risk. And NATO's mantra about dealing with Russia on two tracks, deterrence and dialogue, rings increasingly hollow now that Moscow has closed Russia's NATO mission in Brussels and kicked out NATO representatives from Moscow. Now, I'm not suggesting that we need another reset. That would be divisive among allies and only embolden Putin. On the contrary, to break the stalemate and change Putin's calculus, I think NATO needs a much more robust version of its two-track strategy. On the one hand, NATO needs to do more to raise the costs for Moscow's disruptive activities, pushing back more forcefully on disinformation and cyber attacks, and increasing the pressure on Russia to end its efforts to subjugate its neighbors. That must include equipping and training Ukrainian forces to better deter Russia and progressively escalating sanctions if Moscow does not agree to a fair political settlement in Donbass. At the same time, NATO needs to find ways to reestablish a meaningful dialogue with Moscow in areas where it's still in our interest, including limiting nuclear and conventional arms and negotiating new measures to reduce the risk of military incidents. The U.S. strategic stability dialogue with Moscow addresses some of these issues, but not all. Now, I'm realistic. Managing the competition with Russia may be the best we can do in the short term, but allies need to resist Russian aggression more concertedly, and they need to stick to their principles until Russia is once again ready to comply with the rules that it accepted and indeed it helped to write in the Helsinki Accords and the NATO-Russia Founding Act. So thanks for listening. Again, thanks for the invitation, and I look forward to our discussion. Dr. Sarah Kirchberger. She's the head of Asia-Pacific Strategy at the Institute for Security Policy at Kiel University. She's also a non-resident senior fellow at the Atlantic Council, and she's been serving as the vice president of German Maritime Institute since 2020. Her areas of expertise include Russia and China relations, 4IR, that's Fourth Industrial Revolution, technologies in the maritime sphere, China's military and defense industrial development, and the strategic importance of the South China Sea. Dr. Kirchberger, please. Thank you. Good morning, and thank you very much for having me. It's a great honor to speak at this illustrious conference and present actually some thoughts that are derived from a 2-year research project on China-Russia relations that I have been part of and that will soon be published in the next year, in early spring, hopefully. So to start with the question, what's happening between China and Russia and what does it mean for NATO? Coming from an empirical angle, looking at different areas of cooperation between China and Russia and how they have evolved since 2014, what can be said is they are firmly united in their rejection of the US-led international order. So much can be said. They also share a mutual fear of Western subversion of their autocratic systems, each in turn. So that's another thing that unites them on the ideological front. And both countries seem to be very interested in creating something like a sphere of influence in their own periphery, effectively denying some of the smaller states in that area the right to make their own independent decisions. They also harbor territorial ambitions, China and Taiwan especially, and in the South China Sea, and Russia, of course, in Ukraine. And both have it in common, seeing NATO and other US alliances as one of their chief problems in the security area. So since 2014, they have begun to more firmly explore their synergies in especially military technology development, in space development, in cyber control, also in coordinating their voting behavior in international organizations.
Many observers are nonetheless still skeptical of how far this could go, and they ask, could such a hypothetical alliance between Russia and China ever be durable, given the tradition of mutual distrust between these two countries? In my view, that question is actually not the important one to ask, because history shows even very short-lived tactical alliances between dictatorships have been capable of causing major damage and intense trouble, and have even often resulted in war. So the question that we should ask is not how long such a hypothetical alliance might last. The question should be, how far could it go, even if it should be only short-lived? Indicators to watch as warning signs, in my view, include cooperation in ever more really sensitive military technologies. To name a few, submarine technologies, anti-submarine warfare technologies such as hydroacoustics, ballistic missile early warning system support. Space technologies in many cases are also important here. And of course, cooperation in unmanned systems. A lot of that is already happening, in fact. So that's a worrisome symptom. Another thing to watch is increasing coordination of tensions in their own respective peripheries in terms of synchronizing these behaviors, testing what would happen through strategic simultaneity. That is what we need to watch out for. Another thing is the mutual imitation of successful practices and mutual learning processes, whether in suppressing dissent within their countries or in dealing with other countries in their peripheries. So these are just some potential indicators that more trouble is brewing beneath the surface than possibly meets the eye. What can we do as a Western alliance? So we can probably not very easily change the incentive structures that drive Russia and China together currently. I don't think that is a viable approach. But we, and in particular also NATO, can play a role in influencing the risk calculus that drives the behavior of these two countries. So in practice, our chief problem right now is to deal effectively with what has been called probing behavior from both these countries. Salami tactics, little green men, little blue men, or the so-called anaconda tactics that China uses to slowly strangle Taiwan. So this probing is done basically to test our reactions and to test our coherence as allies. And we can expect to see more of that and to see increasingly coordinated probing behavior is already happening in some ways. At the same time, both countries are pursuing rather worrying nuclear programs. China enlarging its arsenal and hypersonic glide vehicle research, as we know, and Russia developing some very, very dangerous systems, nuclear-powered, nuclear-tipped cruise missiles and unmanned undersea vehicles. So what is to be done? We need to get our part in the interaction with these challengers right. We must avoid a situation where Russia and China suddenly coordinate aggression at both ends of Eurasia and overwhelm our capacity to respond in a timely manner. That would be the risk of strategic simultaneity. I'm worried that some people, especially in continental Europe, are still not taking such a, however unlikely, worst-case scenario seriously enough. What can we do in practical terms? We need to narrow the perception gap among NATO allies about the nature of the challenge posed by these countries. So these discussions that we keep having, whether Russia is the greater threat or China is the greater threat among the transatlantic allies, in my view, they miss the point. Both are challenges in their own right, depending on where you sit, but combined together, they present a potential formidable challenge. We need a 360 degrees situational awareness of what is happening in all these arenas among the allies. So we Europeans would do well, in particular Central Europeans,
to liaising more with the democracies in Asia that are faced with the Chinese pressures, and to listen more to our European NATO allies in the frontline states that have a very different perspective on especially Russia, as some Germans and some French. In Asia, where no NATO-like structure as yet exists, in my view, developments such as AUKUS are actually good news. It's a great signal, actually, to China that the tide has turned in some ways after a long time of being caught wrong-footed and not being able to react to the probing behavior. So Europeans should look to strengthen their ability in their own arena to deter Russia more independently, to be less reliant on help from the United States that might soon find themselves challenged ever more strongly in Asia. We should by all means avoid inviting aggression by signaling our weakness, our confusion, our complacency, or our passivity. That is at all costs to be avoided. Thank you very much. Thank you, Dr. Kirchberger. We'll now take the issue of strategic competition to the panel, and I'll be joined, besides by Ambassador Vershbau and Dr. Kirchberger, by two more experts. Let me introduce them quickly, and then we'll jump in. To my right here is Tjorven Bellman. She's Director for Security Policy, North America, United Kingdom, and EFTA at the Federal Foreign Office here in Berlin. From 2017 to 19, she headed the policy section for security policy and NATO. She has held positions at the German embassies in Tehran and Tel Aviv, and she's been at the press section here at the German Foreign Office. Thank you for being with us today. And then last not least, over there, Loesekrug-Pietri. He has held leadership positions in private equity, government, industry, and as an entrepreneur. He has extensive experience in dealing with China. In 2017, he became special advisor to the French Minister of Defense, responsible in particular for European defense policy as well as technology and innovation. He is currently director of the Joint European Disruptive Initiative. Welcome. And now, let's dive in. I'll start with you, Mr. Loesekrug-Pietri. The Biden administration has been criticized by the magazine Foreign Policy for entering the competition without a, and I quote, theory of victory. What's your theory? Can there be a victor in this competition? And what would victory even look like? Well, I think there was the discussion, so hello everybody and hello to the audience. There was this discussion about the wording of strategic competition or big power competition. That was your introduction. And I think we should not be mistaken. There is really a competition of systems. We're talking here about democratic systems against other sorts of systems. And today the jury is completely out because, I mean, the big buzzword has become impact politics. What system is actually delivering on a various range of issues? We can talk about, you asked about what success looks like. It can be, do you have a lot of friends in the world? Do you have influence? Do you have economic might? Are your policies impactful? Is it just rhetoric, or is it having influence on the ground? There's also competition of talents, which increasingly is at the core of our systems, and obviously the attractiveness of systems has a direct influence about who you attract and where the best brains go. And in this case, the victory would mean which of these systems are delivering the most. And I think here we should not underestimate the central role that increasingly technology is playing. And we can see, I mean, the examples that the ambassador and Dr. Kirchberger mentioned earlier was on Russia and China, be it the gliders, the F-17 in China, or I think it's called Poseidon, this new underwater. I mean, technology is used increasingly for this hybrid warfare. I mean, we talk about cyber, we can talk about disinformation and platforms, etc. And on that one, these authoritarian regimes are clearly using technology as a way to actually disrupt. They make priorities, they may assume priorities, they don't try to, what I call sometimes in Europe, spray and pray. So you try to address too many topics and you're actually not leading in any of these. And when you look at, for example, the example of AI, I saw the word that Xi Jinping today may be Mao 2.0. And basically the use of big data,
by the Chinese government in order to always be able to have the pulse of its own population, obviously for control reasons, but it also allows it to be extremely reactive and even proactive in trying to anticipate where the next crisis could be. And please be very sure, I'm a fond defender of democracies, and it's because of that I'm very concerned that we probably underestimate the way technology is being used. So success will be... Would you say we are at a comparative disadvantage Totally. then? I mean, we are totally at a disadvantage because, number one, we are not... I mean, if I talk about Europe, in the case of Europe, we are clearly, when you look at all the hard data, be it the position in AI, be it the position in quantum, be it the position... I mean, look at the chip situation we are currently in. I mean, just... one French automaker with a name called starting with R has just lost 500,000 car sales because of lack of chips. So we are not just talking about strategic competition, we're talking about very basic economic impact. The US has realized that. I mean, therefore, this AI strategy, there was this famous National Security Commission on AI, and technology is really underpinning many of the policies that today exist. So my main message here is to say is, the jury's out. I'm very concerned that there is a larger portion of the population, even in the West, that begins to doubt about the capacity of representative democracy to have impact. I mean, just look at the turnout rates in elections, etc. We need to win this battle. And probably three areas, and we probably can dig into that. Number one, we need to have a much better anticipation capability. So it's great to have a strategic foresight, in 2022, the last one was 2010, like the ambassador just mentioned. But the world of today is characterized by speed, which is unheard of. So we probably need to have this long-term vision, but I would rather recommend that we need to update these strategic visions every 6 months. And by the way, that's what the Chinese do. They have a plan, but it's updated all the time, which makes for Westerners very difficult to understand. Second thing, and that's probably mainly a message for the German audience, is we need to stop talking about dual use. Everything is dual use. Look at how vaccines and masks were weaponized, just to take this example. So AI, quantum, you cannot do civil AI and think that you are not going to weaponize that. That's just, and the third thing is agility. How do we bring back agility in our democracies? How do we avoid that we talk about a regulation in Brussels in 2018 and it will be implemented in 2023? The train will be long gone, and just look at how the platforms are using that. And especially platforms like Facebook, which really are undermining our democracies. And I think we need to be able to be strong and firm and not allowing these kind of, I would say that's also a hybrid threat to really take control of the way public opinion is shaped. So I'm concerned, but I think it's still possible if we really get the agility and the speed back on track. We'll touch upon the issue of strengthening democracies in a moment, but first, Ms. Bellman, broadly, I'm interested in what role Europe plays in a strategic competition between the United States and China. Here, both sides, the United States and Europe, highlight the importance of transatlantic unity on the issue. But then again, the United States, United Kingdom, and Australia went ahead with their submarine deal, AUKUS we've heard about today, leaving France hanging. German Foreign Minister Heiko Maas commented on the issue, and I quote, "This has made many things more difficult, and I'm afraid that things will remain difficult for some time." Well, how difficult are they? To start with the first part of your question, I wouldn't frame it as a strategic competition between the US and China, but us Europeans living in a world, and everyone living in a world today of systemic rivalry that we are all part in. So we Europeans have to be much more aware that this is the age we live in and prepare for that. So in terms of China, that's of course a much more complex relationship. Our economies are heavily intertwined. We need China obviously to solve global issues like climate change and other things. And at the same time, we have to speak up when China's challenging the international order and have to prepare ourselves for the very heavy military buildup we are seeing, and the Secretary General has alluded to that in the previous session.
So Europeans, I think we have different instruments in addressing this. I think it's absolutely vital that we align with the US, or we come to a common understanding with the US on our China policy. In that sense, it's crucial to make the EU-US TTC a success, focus on key areas and find a common approach. The EU, for the first time for many, many years in the spring, has adopted sanctions against China for heavy human rights abuses. And at the same time, we need to sort of work with China where we have common interests, such in climate change. It's important in terms of China's nuclear buildup, and I would share the Section's concern with regard to the quality of the weapon systems that are in the pipeline, that we message to China that with such a build-up comes a responsibility, and that there's a growing concern that declared policy and the kind of posture that's being built up don't really match anymore. In that sense, we welcome the fact that the recent summit between, or virtual summit between the US President and China might be leading to some form of dialogue on these issues. In contrast to the kind of strategic stability, long tradition of strategic stability discussions and arms control regimes we see between the US and Russia, there is, with China, we are really starting from scratch, and we really have to push Beijing to live up to their responsibility if they want to be a responsible nuclear player. We believe, in terms of the Russian angle to this, of course, Russia is our neighbor on this continent. The security situation has changed fundamentally ever since 2014. We have adapted in Europe in terms of NATO's refocus on collective defense. The EU has, over the years, again and again, tried to increase the price for Russian malign activities through various sanctions regimes. And at the same time, we have to try and address the open conflicts politically. Unfortunately, we are not where we would like to be in the N4 and Minsk process, but we will certainly continue to address these questions. And the Chancellor has just spoken with President Putin last week several times over these issues. On your question on AUKUS, I don't want to go back into again too much into how this was handled back in September. I think the timing was unfortunate. The lack of consultation beforehand was unfortunate, certainly. I would say that ever since then, there has been an intense effort on the part of the US government to reach out to the French government. There have been various meetings, and you also saw the declaration by both sides in October, which I think leave us now in a much better place. But surely our partnerships, both in terms of the EU partnerships and the EU's Indo-Pacific strategy, for example, but also in terms of NATO's Asia-Pacific partners, are an important instrument to address the growing tensions, and we would certainly hope that we can continue on this path. Thank you. Dr. Kirchberger, just this week there has been another standoff between Chinese Coast Guard vessels and resupply boats headed towards a Philippine-occupied atoll in the South China Sea. Maybe you can tell the audience a little bit about what's going on in the South China Sea. Well, the important thing to realize is that a lot of incidents that are happening all the time in the South China Sea are never reported in the news. So actually it's only the actors that are present in that area that have a full picture. So one should always be aware when commenting on that absence of evidence is not evidence of absence. So China is highly active in that area with the salami tactics, and what I also noted with concern, this incident in the Philippines, is another important thing to note. A lot of these incidents are actually happening very close to the coastlines of the neighboring countries of the South China Sea, such as the Philippines, Malaysia, or even Indonesia, within the exclusive economic zones of these countries that should have exclusive rights to exploit that area. But Chinese vessels are coming in from literally 1,000 nautical miles away and trying to inhibit
exploration or other economic activities of these coastal countries. So it's not precise enough to say what's happening in the South China Sea. We should maybe ask what's happening within the exclusive economic zones of a lot of the countries that are bordering the South China Sea. The reverse is not true, by the way. So the Vietnamese and the Philippine vessels and the Malaysians, they are not harassing Chinese activities in China's exclusive economic zone near its coastline. So it's not exclusively one-sided, but it's clear what actor is causing the most disruption. Now, one last word to this latest incident where Coast Guard vessels of China have tried to disrupt the supply chain that is there to support Philippine forces that occupy a shoal near the Philippine coast. This is actually a very similar incident in some ways to the Scarborough Shoal standoff that happened in 2012. And in that case, China was actually successful in wresting control of this shoal, of the Scarborough Shoal, from the Philippines by cutting off the supply, so making it hard or impossible indeed for the Philippines to support that force. And then China agreed apparently to a negotiation process to resolve this. So the shoal was basically surrounded by Chinese forces, but then it did not keep up its end of this agreement. So the agreement was everybody withdraw from the shoal and then we negotiate what's going on here. And everyone actually withdrew except for the Chinese. And ever since they have been in control of Scarborough Shoal, which lies within the EEZ of the Philippines. So that is just, the precursor to what's happening here. And I think this touches really upon what transatlantic allies and also the EU stand for. It's the freedom of the global commons, it's the rule of law, and we actually have very tangible examples where these principles are disregarded and challenged outright, and the smaller countries in Asia will be hard-pressed to counter that because China is just such a forceful actor. All right. Well, Mr. Loesekrug-Pietri, China has moved to join the TPP, the Comprehensive Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership. Say that 5 times fast. That's the exact agreement that the Obama administration negotiated to balance China, but then Trump withdrew. The agreement proceeded without the U.S., and Biden has not changed course. Some would say he couldn't. What role do trade agreements play in the strategic competition, and is the West losing on that front? I won't say the West is losing, but to build up on my previous comment, the difficulty for all of us is that we are, the word interdisciplinary is a bit a buzzword, but we are really entering, some say the technological age, others would say the interdisciplinary age. That means there's no such thing as economic policy, security policy, trade policy, industry policy. All are linked, which make it for our government structures in particular, but also for economic actors, so complicated because everything has a link. And the Chinese are playing that card extremely well. You never really know if it's economics, if it's trade, if it's industry, if it's strategic. And in this case, it's obviously going to be a mix of all that. And so thinking that we can separate, and that's a very clear, I'm also German and born in Berlin, so I hope I'm objective on that one. But the fact that Germany still believes that they can do trade with China as they used to do and be tougher, and I completely applaud what the director just said on the fact that now we are entering into sanctions. I think it's an illusion. It's an illusion. I think we are purely in a power play. I'm not a militarist, but I think that thinking that we can separate the discussion in China in a country where the consensus building, not among the population, far from it, but among the leadership system is extremely complex and extremely messy, well organized, and you see the antagonism in my word, they have a strategic advantage on us, very clearly. For all of you who have been to China or who have been working with Chinese, there is these long discussions, and I'm obviously oversimplifying that, where you really know, but at one point there's the famous white smoke which comes out. You don't know how it happened, but then suddenly the whole system is aligned,
and it's extremely powerful. And we don't have that. I mean, just think about, you talked about TTC, and we've been very happy because we were invited at civil society to the TTC, and I think this is a great initiative, but we need to get already the different commissioners aligned, which is not the case. So if we don't have economy, digital, trade, and security, which is well aligned, we will be at a disadvantage. So it's also a call for revamping our government structures, and I would go even one step further, and I know I won't make a lot of friends. You know, the revolving door system in the US, I think, is a model that we should get inspired of, because if we only have policymakers who have been in the political systems for 25 years, and that's the case of most of the DGs at the Commission, you don't grasp that well the economic aspect or the security aspect or even the scientific aspect of economy. So we need to encourage our policymakers at the highest level to and that's also something that the Chinese system has put in place. You know, when you have somebody who has been head of a province and then have a state-owned enterprise and head of a central government planning bureau, he obviously has different perspectives than somebody who has been 25 years at DG Comp. All right. Well, I think Chinese personnel politics can't exactly be applied here. But I have another question for the ambassador. Mr. Ambassador, on December 9 and 10, Joe Biden will deliver on one of his campaign promises. He will convene a virtual summit for democracies. The list of invitees has already been cause for some debate. Will this help or hurt in the strategic competition? Well, I think it will certainly help. I think that if we're going to be able to succeed in dealing with this very complex challenge from China that was just being described in terms of how they are able to integrate different dimensions of power, economic, political, and military, in ways that we sometimes find difficult to do, I think we still have a great advantage in terms of our democratic systems and the example that we can set to give us a leg up in the strategic competition with China. Now, of course, we've done a pretty bad job in the United States in terms of setting a good example in recent years, and we're still struggling at home. But I think bringing together democracies who are united by the shared values, but also are prepared to collaborate in dealing with concrete economic and military challenges of the kind that we face from China and to some degree from Russia, is a good approach. But there's always a danger that we'll also divide the Democratic camp in terms of the choices we make and who's invited to this summit. That's still up in the air. And I hope that we'll lean in the direction of being more inclusive, because I think that there are countries that have been backsliding to some degree, but I think we need to kind of keep them on side, whether it's Turkey or even Hungary and Poland. Use a united front of democracies to try to steer these countries back onto a common position on the larger geopolitical issues. Thank you. Well, maybe Ms. Bellman, you could weigh in whether this push for cooperation between democracies helps or hurts the Alliance for Multilateralism initiated, amongst others, by Heiko Maas. No, we certainly don't see this as in any way a competition or hurting this initiative, which we started in the past couple of years, or the minister started in the past couple of years, in view of the erosion that we witness in terms of the international order and the need really to cooperate on many issues, from arms control to other things. So we see this as complementary and by no means see this as in terms of competition. Thank you. And we've heard a couple of times today that America is back. And I'd like to know from you, but do you think it's back for good? Should Germany and Europe hedge their bets in case the next presidential election goes to a Trumpian candidate? Well, first of all, we work with every U.S. administration on a bipartisan
basis. We are very grateful for, however, that, or very happy that with this administration, I think we have successfully relaunched a very close transatlantic partnership. It's no secret that the past years were not always easy, and the ambassador has alluded to the rough times NATO has gone through. That was, of course, a great concern of us, and in this sense, we are today obviously in a much better place. I would say that in Europe and in Germany as well, the past years have left traces, and so in the sense that we have understood much better that domestic US politics have a direct link to our security, and that we I think follow with much more attention and sorrow also the depolarization we see in US domestic politics. So I don't think it's a question of sort of sitting back and relaxing, but quite to the contrary, really a question of investing much more in this relationship and trying to find ways how we can carry this into the future, how we can broaden the societal base for it, because it's really a relationship that is so fundamental to us, deeply enshrined in our history. So that's really the field where we want to work on. All right. We're about to embark on the Q&A part of this panel. While you here in the audience and in front of the screens think about your questions and put them on Slido, maybe we can do a quick round on the panel. We heard the Secretary General speak about his expectations for the new strategic concept of NATO. Maybe you can list your expectations, what the concept can and can't achieve, ideally, more often in the form of bullet points. So we do a quick round while the audience gathers their thoughts. Maybe we'll start with you, Ms. Dr. Kirchberger. Well, I would just be repeating myself, but some of the points that I made in my input, I think, would need to be in that concept, the realization that it may be wrong to compartmentalize between different types of challenges if there's no relation to each other. So is this more, as other panelists have indeed said, it's a systemic challenge that we're facing, and we face definitely the challenge of coordinated action, not just between China and Russia. There's also Iran to think of, North Korea and other such actors. So I would like that concept to reflect on that reality, and also very importantly on the spatial aspect. That's what the SecGen already mentioned. Cyberspace is everywhere. Space concerns are also like not regionalized so easily. So we have a lot of these so-called global commons. It's not just air space and maritime space. It's also cyberspace and what's going on up in space above us. So the global commons and protecting them and protecting the basic rules of how to deal with each other and what not to do to each other. This is really at the core of what the Alliance stands for. And our concept must reflect that and overcome this narrow focus on particular regions and reflect that. All right. Mr. Loesekrug-Pietri. I won't repeat what has been just said. Maybe just 2 points. One, the concept of anticipation. I'm really struck by what's happening in Belarus right now at the border, because when I was in Tallinn early September, it was already happening. So how come we seem to be caught off guard 2 months later? And as you know, there is no such thing as a defensive strategy. There is only offense, not meaning offensive, but we need to be in the proactive. We need to shape the future. So this capacity of anticipation, if there was only one thing to be done by NATO, is to have this capacity of anticipating. And that's links with what you said, with these new emerging technologies, which have this ability to reshuffle the cards for budgets, because we focus too much on the billions. Of course, more money is always better than less money, but look at what the Russians are able to do with a military budget that is similar to the size of France's. By focusing, so my third point is, where are our priorities? Which, by the way, would also talk much more to our citizens, because what is the power of our democracies is that once a policy has this broad consensus in our societies, it's so much stronger than something which is led by the CPC or by Mr. Putin and co.
Thank you. Mr. Ambassador, what can and can't the new strategic concept do? As I said in my opening remarks, I think there's a big opportunity here, which is not formally on the agenda as part of the strategic concept, which is to redefine this balance of responsibility between the two sides of the Atlantic. So I think that's the area where I would like to see some significant progress. Yes. At the same time, we do need to define what NATO is responsible for when it comes to China, what will be done by other institutions or by nations. There's still some confusion on that score. I think we do need, as I said, to think hard about our larger strategy towards Russia. The defense and deterrence dimension of this has been the focus, and we've done pretty well, but there may be additional steps that we need to take in light of the recent challenges by Russia, including the Belarus migrant situation, but also the possibility of a new offensive against Ukraine. So not just maintaining a standoff with Russia, but actually coming up with a strategy to change their calculations, I think is the biggest challenge. Thank you. Then there's these larger questions of technology, and is NATO agile enough to react to the speed of relevance of some of the new technological challenges? NATO has got some very interesting sounding initiatives, such as the Defense Innovation Accelerator, but whether these are going to make a real difference in terms of maintaining NATO's technological edge against both Russia and China remains to be seen. All right, Ms. Bellman. So very quickly, first of all, we are happy that the process has taken place. When Minister Maas a couple of years back launched the reflection process in NATO in order to, in view of these sort of diverging trends within the alliance, it was clear that this would have the potential to lead to a renewal of the strategic concept. The international environment obviously has changed, even though I would share the SecGen's assessment that the past concept has served us well. But the international landscape has changed, and the new concept will have to adapt to this and be agile enough in order to last for the next decade, and sort of not be outdated too soon. I'm in the same position as the Secretary General, as in the sense that I'm not going to lead this discussion too much in public, but certainly it will reflect the fact that NATO's focus has changed ever since 2014. Which doesn't mean that we should kick overboard the three core tasks, but the realities in the alliance have changed a lot. China will be a factor in the next strategic concept. We certainly would push for a language that sort of mirrors the complexity of our relationship to China. I think the technological aspect is really key, and I would also expect that in terms of resilience, we see much more language than we used to see in the past. Fair enough. Thank and not you. to forget, if I may say that, NATO's partnerships, very dear to the German heart, in an area which, in terms of cooperative security, is in the past concept. We shouldn't miss this, and I think we have to rethink how we can sort of live these and make them politically much more operational in the future. All right. Thank you. And now it's on to questions from the audience and the audience online. First off, is there any question here on board? If not, we have a first question online. It's from someone anonymous asking if how can the Build Back Better World initiative by the G7 counter China's Belt and Road initiative? And is there a role for NATO in it? So in answer to China's Belt and Road, does someone feel confident to tackle this? Yes, sure, Dr. Kirchberger. Yeah, just some thoughts on that. Actually, the Belt and Road has run into some bumps in some countries. So especially in Africa, there have been projects that have not really worked out so well. And there are these obvious problems with some of the projects that well, the standards of doing business are different, and maybe local corruption is in some cases enhanced through them. So the Global Gateway, I think, I think that's initiative, that's it, yes. is actually perhaps
able to just not counter the Belt and Road so much as to provide some sort of alternative to some of these countries. So there's a saying by a famous philosopher who said that you do not fight a bad system by fighting that system, you fight it by creating a better system that makes the other system obsolete. And I think that's the approach here, not to fight the Belt and Road, because it has its uses, and some projects are probably beneficial to the countries that have them, but just to provide an alternative. And as was already said, in the end, the better system will win, whichever that may be. All right, thank you. More questions from the audience. If you have one, just signal and I'll call on you. Otherwise, we have more questions here. One is that the COP26 has not yielded the results some have been hoping for, and maybe someone wants to comment on how can climate protection work under the conditions of strategic competition. Any takers? Maybe Ms. Bellman has some insights. I'm not sort of the front woman on climate change in our ministry, but so just to say that I think this was the U.S.-Chinese agreement that we saw in the wake of the conference is an example of that whether or not the outcome is as ambitious as we would have liked, but is still an example of the fact that these two very important key players managed to come together on this issue and find some form of common understanding to build on, even though there are all these differences and problems on other issues. So I think that's a perfect example of what we have to strive for, to see where we can still work together and where we must work together if we want to address these global issues, which doesn't mean that we forget about the problematic aspects of the relationship. All right. Maybe one comment on that. I think some people call it Flop 26, but I won't go into that. But we're talking about competition of systems, and we have to be super careful, because the fact that we are not able to actually learn from what happened last year to the next crisis, which is probably much bigger, which is the climate crisis. Yes, the good news is we are able to bring these countries together. But obviously we are not tackling the problem at the height, so it will cost us much more. And I remember we put now 16 trillion at work for the pandemic, and the cost for vaccine was 18 billion. So just put that into relationship. Imagine what will cost climate change resilience, not just about mitigation. So, and again, authoritarian systems are watching. They are watching, and they're seeing multilateral system as of today is not delivering. So we probably need much more intellectual brains in tackling issues like how do we do differentiated responsibilities. I didn't find very creative proposal. I don't have myself, but I think we need to put much more intellectual capital into how do we solve that issue. Otherwise it will be the typical negotiation where you don't have a common ground possible between big emerging countries like India, China, and Saudi Arabia and the others, and South Africa, and the Western countries. Are we able to tackle those who are the most affected? I mean, the fact that we're not able to get 100 billion per year is just a moral disaster. So, again, it's about climate change, but much more. It's about the efficiency of our systems. And we cannot just say democracy is better. It is, but we need to show. I mean, the proof is in the pudding, and unfortunately on that one, yes, it's better than 100 years ago, where we were not able to bring the global community together, but I'm very worried that even the pandemic did not tell us how we can anticipate these crises, which are, I mean, the writing is on the wall. Huh? Absolutely. The audience has another question for you, Mr. Loesekrug-Pietri. They ask, you're chairing the Joint European Disruptive Initiative. How responsive are governments in Europe to this idea, and can you make out changes over the last years? Okay. So just one word. I mean, this initiative is about creating the European equivalent to a U.S. organization which is called DARPA, but in a civilian area. DARPA was created when the Soviets launched Sputnik.
And it was a wake-up call, especially in the security area, that actually ICBMs were able. It was not about the satellite; it was about the missile who brought it to orbit, that were able to touch the homeland territory. That was 57, and the baseline was no technological surprise, surprisingly similar to what we experience today. And the idea is to say that actually this technology revolution that we're experiencing is an incredible opportunity to reshuffle the cards. That means that it's not a static thing where one wins and then it's forever. So the good news is that it's always possible to reshuffle and to invent the next big thing. And clearly in this case, Europe has not delivered so well as it has been. So initially the idea was that it's done at a European level, that we create an entity that would finance research projects which are too risky or too long-term for the private sector, the so-called moonshots. It started pretty well. Macron took it up. I mean, we were several, not just us, to inspire that idea in his Sorbonne speech. The Germans picked it up. Unfortunately, the French-German couple was not able to do something, so both countries went with their own national initiatives. The EU Commission added a layer on top of that. All these are great. It's good that it moves in the right direction. But for the German audience, you know that the German initiative is a little bit stuck currently. We'll see how it goes with the new government. And so a year ago, the idea was to say, okay, why is it not the role of civil society to organize that? So today it's a foundation. The good news is that increasingly governments are interacting with us. I mean, we have monthly discussions with ministers who tell us, identify for us what is the next big thing in storage? What is the next big thing in hypersonics? What is the next big thing in cloud computing, which is so key? We have not yet cracked the nut of having government money being delegated to probably, we talked a lot about agility, non-government players to manage that. There is still, especially in my country, France, the idea of saying when it's government money, it needs to be managed by civil servants. Here also we need probably more economic research on saying that actually probably this money would be better managed if it was done by an organization which is not following accounting, public accounting rules or public tenders generally, because it always takes much longer, and you think you save money, but actually you don't take any risks. And today the real risk, as we have seen with the pandemic, is not to take one. So we are confident, it's working, but I can tell you it's a mission, and it's even in France we would call a sacerdoce. I don't know how you translate it, but it's coming, because I think the importance of technology at the core of our systems is obvious for everybody today. All right, thank you. The audience has two questions for Dr. Kirchberger. One is if you could rate the EU Indo-Pacific strategy for us. And then if we look towards German engagement, maybe you could also comment on what you think has been the effect of Germany's deployment of the frigate Bayern in the Indo-Pacific so far. I think I can actually try to connect those two questions. And in both cases, I would say the important thing is not so much what's in this particular gesture, but that it exists at all. That would be the very simple answer. So the frigate Bayern, of course, does not in itself represent any meaningful military contribution to containing China, and that wasn't even the intention. But it is a powerful signal, actually, and it has actually been better received by our allies than I personally expected, given that it was announced in, I personally think, a rather an unfortunate way, immediately saying we want a port visit in Shanghai and we will not cross any of the disputed areas. One could just as well have just not mentioned that, just not making clear. Military vessels do not announce their exact path. That's not what's done. So this was completely, my view, unnecessary, probably done in order to alleviate concerns from the Chinese side. Despite these unfortunate parts of the whole thing, it was received very well. So many of the allies, the United States, but also our European allies, also Asian countries have reacted very well
to this signal because it departs. It's a departure from 20 years practice. Germany has not operated even a single naval vessel in that area for 20 years. So that was significant in itself, and it's by no means certain that this was the last time this has happened. It could happen in the future too, and different things could be done. So it's a signal of the start of a new orientation. And I think the same holds true for the EU Indo-Pacific strategy and also indeed for the German Indo-Pacific strategy. The important thing is not so much what's in there. The important thing is that it was created as a first step of signaling a reorientation. Because only a couple of years ago, it was common knowledge in Berlin that we do not think strategically in such a way. So that's not something we do. And so this is an important shift. Of course, the issue of climate change is much more prominent in some ways for Europeans than hard security concerns. So my personal view is, despite the immense meaning of climate change, of course, a strategy that deals with security threats should always address the immediate things, maybe a bit more prominently than currently is the case. But that is all from my point of view to say. I'm not criticizing these efforts. I welcome them. I think they're the right signal to start, but I hope that they are not going to be the end of the process. All right, we have a question from the audience, but first, you said that the deployment of the German frigate was received well. Well, let's see how well it was received. Maybe Ambassador Wirschbau could comment on how things looked from his side of the Atlantic. It was received well. I think, as Sarah just said, the United States appreciated the signal that was involved in Germany for the first time in 2 decades, sending a ship to the Pacific as an expression of solidarity. But I think there is also a recognition that Europe only has limited capacity for this kind of thing, and that beyond signaling, this should not lead to kind of a refocusing of defense spending on the capabilities to play a bigger role in the Pacific. I think discrete political signaling, but focusing European investments much more on the threats closer to home is the most sensible division of labor. I was going to ask you, you're saying that Europe should concentrate on the home front. Yeah, sorry, I have to keep turning down the volume. Yes, if we're going to have a kind of a healthy partnership, I think inevitably, because the U.S. will have less capacity to devote to Europe and to the Russian threat because of its need to attend to the Chinese threat, Europe needs to kind of pick up the slack in Europe and in Europe's neighborhood. There's plenty to do in the Middle East and North Africa, and of course in the eastern flank of NATO itself. Thank you for clarifying that. Dr. Kirchberger wants to jump in. I wanted to just add one important thing that I forgot to mention about these two things, especially the Bayern frigate transit will provide our crew that is on board that ship with some invaluable first-hand knowledge of the situation in the Western Pacific. So nothing beats first-hand experience. As I just mentioned, you cannot, from the news reports, you cannot get an actual picture of the challenges in that area. But by interacting with all the navies that the Bayern is interacting with right now, Australia, Japan, and so on, and actively participating in their efforts, for instance, monitoring the embargo against North Korea and so on, they will bring home this knowledge of what's actually happening there. And I think this in turn can accelerate this process of beginning to think more strategically and also more coherently about global threats. So in the same sense, probably these strategy papers that we've been seeing from France, from Germany, from the EU, they serve a similar purpose, but coming from the other side. And we need both these things. All right. Now we have a question from the audience. Is there a microphone? Yes, thank you. Thank you very much. Paul Krüger from Süddeutsche Zeitung again. I want to pick up on a point that Ambassador Wirschbau made earlier when he said that China is a different sort of challenge than the Soviet Union during the Cold War. China has an integrated, holistic strategy to deal with the world in many areas.
And we have identified many areas where China is challenging the Western powers. The West doesn't have that integrated holistic strategy, and it doesn't have the one forum or one platform where we are discussing how to deal with China. As this is a NATO talk, I was wondering, what is the role of NATO in this, and can we still afford to have this sectoral dealing with China, right? We have one forum where we deal with trade challenges. We have one forum where we deal with military challenges. We have one forum where we deal with political challenges or whatever, but we don't have that single integrated forum where we kind of make up our minds how we as the West develop a strategy to deal with this systemic challenge, or whatever you want to call it, systemic threat. All right, thank you. Maybe Ambassador Varshbau, you want to answer that question first? Yes, it is a disadvantage that we have to work through multiple institutions and multiple relationships, but I don't think there's any real alternative. I think, based on my experience over the years, there's a lot of room for improvement in NATO's ability to consult and coordinate with the European Union. Secretary General has prioritized this, and he's made some headway with some joint declarations and staff-to-staff cooperation. But I think we need to think of ways to bring NATO and the EU together, and bringing in the Asia-Pacific allies of the United States as well from time to time. But new structures are only part of that. I think we also need to think of what is that holistic strategy that the democratic world needs to compete with a China that is able to marshal so many different dimensions of power to achieve its objectives. But I mentioned the idea of some kind of NATO Pacific Partnership Council. That could be a NATO EU Pacific Allies entity. But it would need to be something that is more than just symbolic. No, I share. It's a reality that we have to deal sort of in these different organizations. I don't think there's a short-term solution to that, but that means that we need to encourage fora where we bring these organizations together. So, for example, last December, for the first time ever, we had a whole NATO ministerial session on China where the EU was present. Actually, we've long lobbied for a joint NATO political committee session on China in both organizations. So these are small steps, obviously, but we agree that we have to put these discussions more together. On capital level, of course, there is direct exchanges which sort of allow for more comprehensive discussion, and also nationally, I think it's a challenge, but something we have to do, and we have actually done in the past, that we need to map these activities much more holistically, interagency, and sort of even broader than just by government, but sort of also in a societal manner, to see where there are activities in the economic field, security-related issues, cultural issues, and really bring these together in order to get a comprehensive picture. Thank you. And Dr. Kirchberger? I can only endorse these ideas, and I just wanted to point out at the Atlantic Council, actually, I've been involved in writing of a report called the China Plan, a transatlantic blueprint for strategic competition, together with some excellent colleagues from the United States. And in that report, we make a recommendation that's based on an earlier piece by Franklin D. Kramer, former Assistant Secretary of Defense, of creating a structure called what he calls a transatlantic coordinating council on China. So the idea would be to include all the NATO member states and all the EU member states, but also to reach out to the Asian bilateral allies of the United States, to bring together basically the broadest possible front of democratic countries that are in some form or other concerned with the challenges from China. Because otherwise one always misses some important perspective. And that's his idea, and I can only invite those interested who asked this question to read the piece that Franklin D. Kramer published for the Atlantic Council on this particular topic, the Transatlantic Coordinating Council, which basically covers a couple of these proposals that we've also just heard from Ambassador Varshbau.
And the other thing that we need is, of course, not just a macro perspective, but as Ambassador Bellman already mentioned, we need maybe issue-oriented fora that go transsectoral and transnational. So we need to include industry stakeholders in particular for addressing problems like technology theft, espionage. We need to include the educational sectors for countering efforts to infringe upon the right of free research, freedom of expression, or the attempts that we've been seeing of elite capture, a big problem actually, trying to turn around certain people that become influencers, you could say, for authoritarian governments, and so on. So there's all kinds of challenges that are best addressed in a maybe more a grassroots perspective connected to the political level, but the political level alone may miss a lot of these things. So we need probably initiatives centered around particular issues, but that are transnational and transsectoral in nature. Thank you. Mr. Loesekrug-Pietri, at the beginning I asked you about victory in this competition. Now I'd like to know, well, where does competition end and confrontation begin? During the closing days of the Trump administration, U.S. General Mark Milley called his Chinese counterpart twice to reassure them the U.S. was not about to attack. And at the virtual summit between Joe Biden and Xi Jinping, Joe Biden called for guardrails against conflict. What should they look like? If you allow me just to second what has just been said on these fora, the fact that we are much more purpose-driven on one specific issue, and I like the word on education because I mentioned our talent is so important. And the other thing, I'm not so sure that we should necessarily create councils which are very visible. You mentioned Dr. Kirschner before, brewing behind the surface, because we should not forget, the more we use the word China, the more the political regime there uses it to say, look, the whole world is against us. The enemy, let's be clear, is the Communist Party of China. It's not the Chinese people or country. And I think we have to be a little bit careful with the narrative, because otherwise we're actually strengthening, and the current president is using that very well. And I'm always amazed to see how people who have been educated in the West, even them, who you would think share the same values or at least have been educated in the same system, begin to resent that the whole world is against us, is against our development. I come back to the shared responsibility aspect. So probably there's something to be done on the narrative. Regarding confrontation, when does it end, and I must admit here there is a bit of strategic advantage again of China. Is for those of you who have been there, who have a little bit of experience, there's no such thing as black and white. That's why our Cartesian rationalism in China does not work. China is 10% white, 10% black, and 80% is a gray zone. That's why negotiations are so difficult. That's why negotiations only start after the memorandum of understanding is signed and not before, like we always think. It has started, and cyber and space are the perfect examples to say that the confrontation is there. There is no kind of red line. Yes, obviously for what we could call the kinetic confrontation or hot confrontation, we need to have these red telephones, and the fact that Milley called, and he was a lot criticized for that, was probably also showing that the mechanisms we put in place in the 60s after the Cuban crisis are not there yet for China. And we need that, because what you mentioned, Dr. Kirschner, actually frightens me also, the fact that there can be a small incident in the South China Sea that triggers a whole range of, is not a completely absurd scenario. But the confrontation has started. We're in the middle of a conflict. Well, thank you for that sobering remark. We're nearing the end of the panel. So let me just say, well, at least Joe Biden has publicly stated America is not seeking a new Cold War. There are similar statements from Xi Jinping, and yet fears of another Cold War persist. The German Atlantic Association recently did a poll among participants of NATO's Future Seminar in 2021. When asked if they saw signs of a Cold War atmosphere, over 70% agreed. Well, the Foreign Affairs editor in the recent edition said
Invoking the Cold War parallel does not mean that it's desirable or inevitable. He says it's a reminder that now is the time to bring scrutiny, care, and wisdom to this new competition. Thank you for enlightening us. To the panelists, thank you for your patience in the audience, for the good questions. And over to you, Jana. Vielen Dank. Ich fand, das war ein erster super spannender Teil. Wir legen jetzt wieder an oder haben schon angelegt. Wir wechseln jetzt noch einmal durch hier auf dem Boot, um vielen Leuten die Möglichkeit zu geben, auch hier vor Ort dabei zu sein. Auch für Sie im Stream geht es wieder weiter. Wir haben eine fantastische Veranstaltung für Sie, eine fantastische Diskussion, und zwar zu diesem Papier, NATO 2030. Ich hatte es vorhin schon angesprochen. Der Autor Heinrich Braus ist nicht nur sehr engagiert bei der Deutschen Atlantischen Gesellschaft, sondern gehört auch ansonsten zu, ich glaube, den prominentesten Persönlichkeiten im politischen Berlin, die sich mit der NATO beschäftigen aufgrund seiner beruflichen Vergangenheit. Und das sind tolle Veröffentlichungen, die Sie auch online abrufen können. Und Gesine Weber, meine Kollegin vom German Marshall Fund, wird diese Diskussion jetzt hinten im Tonstudio für Sie moderieren. Auf der großen Bühne geht es um 13:15 Uhr weiter mit einer Diskussion zur Zukunft des Krisenmanagements nach Afghanistan. Ich sage eine Fußnote noch zu Afghanistan. Der NATO Generalsekretär sprach von Ausbildungsmissionen. Er bezog sich dabei auf den Irak, er hat sich da versprochen, nur dass das nochmal klargestellt wird. Ja, also kommen Sie wieder oder gehen Sie quasi virtuell mit ins Tonstudio, 13:15 Uhr, die Zukunft von Out-of-Area-Einsätzen, die Zukunft des Krisenmanagements und welche Rolle spielt die NATO überhaupt noch im Mittleren Osten und in Zentralafrika. Vielen Dank. Ja, vielen Dank, Jana, für diese Übergabe und herzlich willkommen an alle, die uns jetzt hier im Livestream zuhören. Ich habe jetzt die Freude, hier ein Gespräch zu moderieren mit Heinrich Braus, Generalleutnant außer Dienst, von 2013 bis 2018 beigeordneter NATO-Generalsekretär und außerdem Vorsitzender des Defense Policy und Planning Committees des Nordatlantikrats. Vielleicht gerade zur Erklärung, der Nordatlantikrat ist das wichtigste Entscheidungsgremium der NATO. Außerdem sind Sie seit Ende ihrer Tätigkeit dort Senior Associate Fellow bei der DGAP und haben eine Publikation jetzt mit der Deutschen Atlantischen Gesellschaft herausgebracht, NATO 2030, Erfahrung, Herausforderung, Zukunft. Darauf werden wir jetzt in den nächsten 45 Minuten gemeinsam eingehen. Und Sie selbst bezeichnen die Publikation im Vorwort als eine reflektierte, systematische und strukturierte Abhandlung über die Entwicklung der NATO. Soweit werden wir jetzt hier heute nicht gehen, sondern wir werden das Ganze aus 3 Blickwinkeln beleuchten. Schauen einmal, was bedeutet NATO 2030 und was heißt es für das neue strategische Konzept. Außerdem, wie bringen wir diesen Ansatz der NATO mit NATO und EU zusammen und außerdem werfen wir einen Blick auf den deutschen Beitrag. Wenn man sich Ihre Publikation anschaut, dann stellt man fest, dass ein sehr zentraler Begriff in dieser Publikation ein Epochenwechsel ist. Und etwas zugespitzt, die Frage auch von jemandem, der nach Ende des Kalten Kriegs geboren worden ist: Stehen wir heute an einem ähnlichen Wendepunkt wie zum Ende des Kalten Krieges? Hallo Frau Hüber, ich freue mich auf unser Gespräch, denn Sie sind ja in gewisser Weise auch sehr kompetent in der Sicherheitspolitik unterwegs. Ich habe versucht, in der Broschüre die Geschichte der NATO als eine Abfolge von Zäsuren und Epochenwechseln in der Sicherheitspolitik darzustellen. Und das kann man schon mal erläutern am Kalten Krieg, an der Phase danach bis zu 2014, als Russland die Ukraine mit einem Einfall überzog und heute wieder. Zu Ihrer Frage, sagen wir es mal so, was die Tiefe und Schärfe der Zäsur anbetrifft, zwischen 1989, 90 und heute, kann man vielleicht von einer vergleichbaren Situation sprechen. Aber natürlich sind die Vorzeichen völlig verschieden. 1989 fiel die Mauer, der eiserne Vorhang inmitten Europas. Der Warschauer Pakt löste sich auf, die Sowjetunion zerfiel
Und das wiedervereinigte Deutschland konnte dazu beitragen, Europa zu vereinigen. Und es war eine Zeit größter Freude. Ich erinnere mich noch lebhaft, als ich als junger Major in der Bundeswehr dort diente. Danach konnte die NATO, und das ist das Entscheidende, die NATO hat nicht nur solche Zäsuren überstanden, sondern sie hat die Epochen, die damit verbunden waren und heute sind, wesentlich selbst mitgestaltet. Und das zieht sich durch ihre ganze Geschichte. Und jetzt stehen wir wieder vor einem solchen Epochenwechsel. Damals also eigentlich die Wende zu einem nicht geglaubten Positiven. Aus dem Kalten Krieg mit nuklearer Bedrohung, mit riesigen Armeen, die sich in Deutschland gegenüberstanden, zur Auflösung dieser gefährlichen Situation und zu einer Lage, in der alte Feinde und Gegner plötzlich neue Partner wurden. Und die NATO wie auch die Europäische Union, beide zusammen, haben sozusagen dazu beigetragen, ganz Europa zu vereinen in westlichen Institutionen. Es traten neue Mitglieder bei, die heutigen mittelosteuropäischen Nationen. Und wir haben damals jedenfalls mit Russland als dem Nachfolger, aber auch der Ukraine, ganz neue Partnerschaftsbeziehungen etabliert. Heute sind wir mit einem ähnlich dramatischen Epochenwechsel konfrontiert, aber ganz anderer Art. Damals war er regional, auf Europa bezogen. Heute ist er global. Die NATO und die westliche Gemeinschaft, Amerikaner in Europa, sind konfrontiert mit zwei autoritären Staaten, die beide einen zumindest regionalen, wenn nicht Großmachtanspruch haben, und wir befinden uns am Beginn einer neuen Epoche, in der die Großmachtkonkurrenz zwischen den Amerikanern, Chinesen und Russen dominiert und nahezu alles bestimmt. Und wie wir jetzt gerade in dem Panel gehört haben, ist ja der Anspruch und auch die Fähigkeiten und die Möglichkeiten Chinas dergestalt, dass sie eine große, komplexe, vielschichtige, politisch, wirtschaftlich, technologische und militärische Herausforderung für alle westlichen Demokratien darstellen. Und wir sind, wenn man es strategisch betrachtet, mit zwei möglichen strategischen Risiken an zwei Stellen konfrontiert. Hier im euroatlantischen Raum und die Amerikaner und andere, Australier, Japaner, Südkoreaner und andere im indopazifischen Raum. Und das ist sozusagen in der Dimension und Dramatik zu vergleichen mit 1990, aber von ganz anderer Art. Perfekt. Und damit geben Sie mir direkt das Stichwort für die nächste Frage bezüglich Indo-Pazifik. Jens Stoltenberg sagt selber, as the world changes, NATO will continue to change. Also wenn die Welt sich verändert, muss auch NATO sich verändern. Also NATO verändert nicht nur, sondern verändert sich eben auch von innen heraus. Das haben wir gesehen, auch mit der NATO 2030-Agenda, sehen wir mit dem strategischen Konzept. Und tatsächlich ein ganz zentraler Streitpunkt wird ja werden, welchen Platz nimmt China ein? Denn es ist jetzt kein Geheimnis, dass die USA schon sehr auch innerhalb der NATO darauf hinwirken, dass China ganz zentral dort eben inkludiert wird und eben auch der Wettbewerb mit China. Wohingegen die Europäer ja schon weiterhin diesen dreigliedrigen Ansatz verfolgen, den die EU vorschlägt, also als Verhandlungspartner, wirtschaftlicher Wettbewerber und systemischer Rivale. Ja. Wo sehen Sie denn die NATO gegenüber China? Ja, das ist eine sehr entscheidende Frage, die uns alle umtreibt und die jetzt auf die Verbündeten der NATO zukommt und schon gestellt ist und für die noch keine so eine richtige Antwort hat. Ich halte es mit Sandy Washburn, der das gerade, wie ich finde, zutreffend geschildert hat. Also, wie ich gerade ausgeführt habe, ist ja die westliche Allianz und nicht nur die NATO als Organisation, sondern die Nordamerikaner und alle Europäer. Und wenn Sie so wollen, alle westlichen Demokratien mit dieser Doppelbedrohung oder Herausforderung konfrontiert. Russland auf der einen und China auf der anderen. Und Sarah Kirchberger hat sehr eindrucksvoll geschildert, dass die Kooperation zwischen den beiden zunimmt,
Man spricht noch etwas euphemistisch von einer Convenient Cooperation, das ist aber schon weit mehr. Es ist eine strategische Partnerschaft, das nennen die beiden, Putin und Xi, nämlich selbst so. Und wir beobachten, dass die Amerikaner, das hat Sandy Vershbow auch ganz klar formuliert, in den Chinesen und in China und dessen Machtanspruch und Fähigkeiten, wachsenden Fähigkeiten, die Hauptherausforderung für sie selbst sehen. Wir müssen gewärtigen, dass die Amerikaner, wie man das im Strategiedeutsch nennt, ihren strategischen Fokus in den Indopazifik verlegen. Militärs wissen, was das heißt, in der militärischen Vorausplanung, in der Zuordnung von Streitkräften. Weil das so ist und wir müssen im schlechtesten Fall mit der Möglichkeit von 2 Krisen an 2 Stellen rechnen. Dafür gibt es ein eindrucksvolles Beispiel, als die russische Führung im April gegenüber der Ukraine aufmarschierte mit 100.000 Mann, fand gegenüber Taiwan von China die größte amphibische Übung gegenüber Taiwan statt seit Jahren. Das war, glaube ich, ein bewusstes Signal. Das bedeutet für die NATO, weil die Amerikaner sich umorientieren und die dort auch die Aufgabe haben, die demokratischen Staaten, wenn man so will, zu schützen. Und dabei auch die internationalen Seewege, die für unsere Wirtschaft global so wichtig sind, muss die NATO als Ganze im euroatlantischen Raum für Sicherheit sorgen. Ich würde also sagen, die NATO bleibt als Organisation für die euroatlantische Region zuständig und hat sich darauf zu konzentrieren, dass Abschreckung und Verteidigung gegenüber Russland glaubwürdig und wirkungsvoll ist. Sodass die Amerikaner freie Hand haben im Fernen Osten, sich dort zu engagieren. Aber die NATO als Organisation darf natürlich nicht nur auf Europa blicken, sondern muss ihren Blick weiten auf die globalen Zusammenhänge, die alle auf Europas Sicherheit zurückwirken. Politisch, wirtschaftlich, strategisch und mehr, Sarah Kirchberger hat das gesagt und die anderen, auch militärisch. Denn die Aufrüstung Chinas ist frappant. Sie haben beispielsweise innerhalb von 4 Jahren ihre Kriegsmarine um eine Gesamttonnage verstärkt, die der gesamten britischen Royal Navy entspricht. Und das spiegelt sich auch wieder in der nuklearen Aufrüstung. Ja, vielen Dank für diese Einschätzung. Ich würde jetzt vielleicht dann noch mit einer provokanten Frage anschließen. Also es ist ja jetzt schon wirklich sehr offensichtlich, dass vor allem die USA den Wettbewerb mit China im Indopazifik sehr viel militärischer begreifen, als es die Europäer tun. Für Europäer geht es vor allem um Sicherung der Seewege. Und die USA haben aber ja jetzt in der NATO einfach auch institutionell, strukturell gesehen eine sehr wichtige Rolle und auch einfach eine Rolle, in der sie sehr viel Druck ausüben können auf die Partner, sodass man sich auch wirklich vorstellen könnte, dass das den Weg ins strategische Konzept findet. Ist das im Interesse der Europäer? Ich glaube nicht, dass die Amerikaner über die Arbeit am strategischen Konzept von den Europäern verlangen, erstens, dass die NATO als Organisation militärisch im Fernen Osten tätig werden soll, in irgendwelcher Art. Zweitens glaube ich auch nicht, dass sie expressis verbis verlangen, dass europäische Nationen, die die Mittel dazu hätten, Frankreich, Großbritannien, eigentlich alle größeren Nationen, dort ständig an ihrer Seite militärische Übungen vollziehen. Briten und Franzosen machen das freiwillig. Wir jetzt auch mit einer Fregatte, allerdings nicht zur Übung, sondern zum Show of Force. Die Amerikaner haben die Sorge, dass wir Europäer in der NATO nicht genügend tun. Das haben wir auch vom Generalsekretär gehört. Um sie in die Lage zu versetzen, dass sie sich sorglos im Fernen Osten auch engagieren können. Sie bleiben hier mit Kräften, weil die Partnerschaft mit Europa und den europäischen Nationen auch für ihre Weltmachtrolle eine unverzichtbare Grundlage bleibt. Aber sie erwarten von uns Europäern, dass wir für die Aufgaben der NATO, die ja Abschreckung und Verteidigung gegenüber Russland beinhaltet, aber auch mögliche Krisenreaktionseinsätze in der strategischen Peripherie, in Nordafrika und im Nahen Osten,
dass die Europäer sich in der Hinsicht erstens mehr engagieren, zweitens einigen, auch in der NATO, den sogenannten europäischen Pfeiler stärken und drittens dazu die Fähigkeiten bilden. Alles klar. Und Fähigkeiten bilden führt uns zu dem Stichwort, was hier auf der Konferenz, die natürlich einen sehr starken transatlantischen Einschlag hat, noch nicht gefallen ist. Ich als jemand, der in Frankreich lebt und arbeitet, muss es natürlich jetzt hier auch endlich mal in die Gespräche einbringen. Und das ist die europäische strategische Autonomie, die ja grundsätzlich als genau das definiert wird, nämlich als die Fähigkeit der EU eben alleine zu handeln, beziehungsweise auch unabhängig eine Strategie zu erarbeiten, wo immer nötig, aber gleichzeitig mit Partnern eben zu kooperieren, wo immer möglich. Ja. Genau. Und wir sehen auch, dass seit der Sorbonne-Rede von Macron 2017 innerhalb der EU wirklich viel passiert ist mit dem sogenannten Winterpaket, bestehend aus dem Europäischen Verteidigungsfonds, der eben ja Verteidigungsprojekte durch EU-Mittel finanziert, durch die PESCO, in deren Rahmen Staaten eben enger kooperieren im Verteidigungsbereich, durch die koordinierte Verteidigungsplanung, aber eben auch außerhalb der EU, wie durch die Europäische Interventionsinitiative, die eben auf Bildung einer gemeinsamen strategischen Kultur-Szenarioplanung abzielt, und die Taskforce Takuba aus europäischen Spezialkräften im Sahel. Und wenn immer diese Initiativen eben entstehen oder gestärkt werden, kommt genau das zum Tragen, was der Generalsekretär in seiner Rede, glaube ich, auch sehr deutlich gemacht hat, nämlich, dass die NATO eben sehr stark Bedenken äußert bezüglich der Kompatibilität dieser europäischen Initiativen mit der NATO. Obwohl sich ja eigentlich alle im Grunde ganz salopp gesagt einig sind, nämlich die Europäer müssen mehr tun. Und deshalb, wo sehen Sie denn die Chancen? Die EU arbeitet gerade an ihrem strategischen Kompass für 2022 und die NATO am strategischen Konzept. Sehen Sie da Chancen für positive Zusammenarbeit zwischen diesen beiden Institutionen, damit man eben beispielsweise stärkere Europäer hat, wie Sie sagten, in der Peripherie, und die USA dann eher die Arbeit sozusagen in Fernost übernehmen, sodass man zu einem Responsibility Sharing, zu einem Teilen der Verantwortlichkeiten kommt? Ein sehr großes Thema. Liebe Frau Weber, dafür bräuchten wir ein zweites Interview von einer Stunde. Ich habe selber in der Europäischen Union gedient und ich würde sagen, die Tatsache, dass die Europäische Union, wie man das politisch sagt, handlungsfähig wird, also die Mittel hat, eine Lage selbst zu beurteilen, selbst. Allerdings die Europäer, alle zusammen, die ja in ihrer Auffassung nicht einig sind. Alle miteinander. Manchmal nicht mal Deutsche und Franzosen. Nicht nur manchmal. Und wenn ich an unsere östlichen Verbündeten und Mitgliedstaaten denke, haben die auch eine ganz andere Schwerpunktsetzung als wir Deutsche oder die Franzosen im Schnitt. Und die Italiener und die Spanier. Und die Griechen noch zu vergessen oder die Norweger im Norden. Also wir sind so vielfältig, auch in unseren strategischen Auffassungen, auch in der Europäischen Union, dass man nicht leichtfertig von einer gemeinsamen, autonomen Handlungsfähigkeit reden darf. Aber sie ist notwendig, das stimme ich zu. Die Europäische Union muss auch Herausforderungen und Bedrohungen selbstständig oder autonom beurteilen können. Sie soll auch darüber entscheiden, was sie selbst tut, autonom. Autonom ist ja vom Lateinischen her eigentlich die Möglichkeit, Verpflichtung und Chance, dass man selbst über seine eigenen Handlungen bestimmt. Das ist eigentlich etwas ganz Normales. Dagegen hat, glaube ich, niemand was. Im Gegenteil, meine Erfahrung ist, dass auch die Amerikaner in den letzten Jahren in der Hinsicht sehr viel entspannter sind und von den Europäern, auch in der Europäischen Union, erhoffen und erwarten, dass sie endlich, wie man das salopp sagt, liefern. Und da müssen wir Europäer uns an die eigene Nase packen. Also ich bin auch als beigeordneter Generalsekretär sehr interessiert und engagiert gewesen mit meinen Gegenüber, Counterparts in der Europäischen Union, mit dem Chef der Europäischen Verteidigungsagentur, mit dem stellvertretenden Generalsekretär, der auch für Verteidigungs- und Fähigkeitenentwicklung zuständig war, aber auch mit den
Kommission, ständig im Gespräch zu bleiben und zu gucken und zu organisieren, wie können wir als Europäer, zunächst einmal als Europäer, zur Handlungsfähigkeit der Europäer beitragen und dadurch oder mit Hilfe der Verfahren der beiden Organisationen, NATO und Europäische Union. Nun gebe ich zu, Sie sind in Paris, ich bin mental immer noch in Brüssel und zwar in der Wehr, nicht so sehr im Zentrum. Wenn man so etwas formuliert, dann muss man mit Begriffen sehr vorsichtig sein und genau überlegen. Die europäische Handlungsfähigkeit soll immer als eine partnerschaftliche Ergänzung auf Augenhöhe eigentlich mit Nordamerika sein. Denn die transatlantische Gemeinschaft ist die entscheidende Sicherheitsgrundlage für uns Europäer, auch weiterhin. Autonom hat bei vielen Europäern und bei vielen Amerikanern den Klang, vor allem auch verursacht durch manche Statements von Präsident Macron. Als sollten sich die Europäer im Rahmen der Europäischen Union von den Amerikanern unabhängig machen, auch in sicherheitspolitischer Hinsicht. Und diese Interpretation schwingt immer mit. Deswegen bin ich dafür, dass wir alles tun, zwischen den Organisationen, mit den handelnden Planern, die Fähigkeiten der Europäer in der NATO zu stärken. Und das will viel heißen. Das ist eine große Herausforderung. Und das so koordiniert zu tun mit den europäischen Planern in der Europäischen Union, dass auch der entstehende Streitkräftepool nicht nur für kollektive Verteidigung, sondern auch für Krisenmanagement durch die Europäische Union taugt, wenn sie das so entscheidet. Aber ohne notwendige oder nicht notwendige Duplizierung, sondern komplementär zueinander und völlig transparent. Genau, nur jetzt muss ich, man will fast schon sagen, den Advocatus Diaboli spielen oder muss mal Macron hier ein bisschen verteidigen, denn tatsächlich, also man muss sich bewusst sein, dass es wahrscheinlich keinen französischen Präsidenten gibt, der transatlantischer sein wird als Macron. Also es klingt ein bisschen paradox, aber sein Narrativ ist ja wirklich die ganze Zeit, die europäischen Initiativen müssen der NATO dienen und müssen komplementär sein. Und wenn ich jetzt beispielsweise mir Sachen anschaue wie die Taskforce Takuba, die ja eben im Sahel bereits funktioniert. Vielleicht zur Erklärung, das sind europäische Spezialkräfte zur Terrorismusbekämpfung. Die sind in die französische Mission Barkhane integriert und die Idee ist eben wirklich, dass die dort zusammen eben operieren und letztendlich wird man dadurch, dass man dort eben dann gemeinsam eine Mission durchführt. Also letztendlich hat man dadurch doch den Vorteil, dass die Streitkräfte sozusagen lernen, gemeinsam zu operieren. Ist das nicht eine Sache, die die NATO, auch wenn es eine zusätzliche Struktur ist, die der Generalsekretär vielleicht nicht so gerne sehen will, ist das nicht eine Sache, die die NATO langfristig unterstützen sollte, diesen europäischen Ad-Hoc-Koalitionen? Ja, jetzt muss ich antworten und sagen, es gibt, obwohl er Norweger ist, der ja nicht Mitglied in der Europäischen Union ist, wahrscheinlich lange keinen Generalsekretär mehr, der expressis verbis und durch sein Engagement und auch so durch seine persönlichen Beziehungen so sehr für die Stärkung der europäischen Fähigkeiten ist und auch die Europäische Union als Partner der NATO akzeptiert, anerkennt und ihr auch so begegnet wie er. Ich glaube auch nicht, dass er mit Strukturen solche, wie sagt man, Verfahren und Einsätze gemeint hat, von denen die Sie gerade geschildert haben. Was ihn besorgt, ist vermutlich, dass die Europäische Union zum Beispiel ein großes Hauptquartier aufbaut, das dann in eine Konkurrenz stünde mit dem Oberkommando der NATO, SHAPE. Ich interpretiere ihn jetzt, aber das wäre für mich so eine Struktur. Ich selbst sehe es, wenn ich das mal sagen darf, ein bisschen differenzierter. Die Europäische Union, ihr großer Vorteil ist der zivil-militärische Ansatz für Krisenmanagement und Krisenbewältigung. Da hat sie viel mehr Instrumente als die NATO. Die NATO ist militärisch, militärstrategisch und politisch-militärisch aus meiner Sicht unschlagbar, weil die Amerikaner dabei sind und die Briten. Die Europäische Union der Idee nach und die gemeinsame Sicherheits- und Verteidigungspolitik ist aber ganzheitlich angelegt.
und will auf die Krisen in Krisenregionen ganzheitlich reagieren. Zivil, ökonomisch, mit Polizeikräften, mit humanitären Initiativen und, wenn wir ehrlich sind, neben dem militärischen Anteil mit viel Geld. Das kann diese NATO so nicht. Also für den Einsatz oder für die Krisenbewältigung außerhalb der Europäischen Union und außerhalb der NATO ist dieser Ansatz eigentlich der richtige. So, sie braucht eigentlich dann auch ein Führungsinstrument, was diese vielen Komponenten organisch verbindet und gleichzeitig Führung und Beratung für die politische Ebene sicherstellt. Das hat sie so noch nicht. Also ich sage es mal, damit das Wort nicht fällt, Hauptquartier, sondern ein zivil-militärisches Führungselement auf der obersten Ebene zur Beratung des Rats der Europäischen Union oder des Politischen und Sicherheitsausschusses, aber auch verantwortlich planen und führen kann für integrierte Missionen im Tschad, im Kongo, in Nordafrika, im Nahen Osten. Halte ich für notwendig, ist keine Duplizierung, aber es muss klar sein, transparent und in Koordination mit der NATO. Genau, und also man sieht ja gerade auch so bei den maritimen Missionen, könnte man ja fast schon sagen, auf Französisch sagt man immer, on change pas l'équipe qui gagne. Also man ändert nicht das Team, das eben potenziell gewinnt. Dann würde sich doch quasi aufdrängen, dass man sozusagen eine Art Dachstruktur bräuchte, die auf der einen Seite den zivil-militärischen Ansatz der EU und auf der anderen Seite den militärischen Ansatz der NATO zusammenbringt. Wo sehen Sie denn da jetzt gerade auch mit Blick auf NATO 2030 ganz konkret Handlungsfelder, wo die beiden eben Hand in Hand gemeinsam agieren können? Da habe ich eine Fülle von Beispielen. Ich nenne zwei. Zwei reichen. Gut, weil sie aus meinem ehemaligen Tätigkeits- und Handlungsfeld kommen. Die NATO hat einen sehr etablierten, sehr strukturierten, sehr fundierten NATO-Streitkräfteplanungsprozess. Der resultiert in den Streitkräftezielen für die einzelnen Mitgliedstaaten, die Stoltenberg genannt hat. Diese Ziele reflektieren den Gesamtbedarf der NATO für alle ihre möglichen Aufträge. Und diese Ziele werden nach dem Prinzip der fairen Lastenverteilung, Fair Burden Sharing, auf die Nationen verteilt. Das Kriterium ist das Bruttoinlandsprodukt, grosso modo. Daraus kommt die 50%-Regel, dass die Amerikaner 50% übernehmen, wir ziemlich viel, Deutschland, weil wir die reichste europäische Nation sind, und der Rest 50% insgesamt. Das ist alles sehr professionell und wird alle 4 Jahre sozusagen überprüft. Die Europäische Union hat ihren eigenen Streitkräfteplanungsprozess. Da kommen manchmal sehr unterschiedliche Dinge raus. Aber manchmal sind sie auch kohärent und gehen in die gleiche Richtung. Ich bin dafür, dass man, und das kann man tun, wenn man guten Willens ist, die Stäbe so miteinander in Verbindung bringt, dass sie zu jedem Zeitpunkt miteinander die gesamte Lage beurteilen, miteinander den Bedarf analysieren und miteinander dann gucken, wie kann man die Mittel beider Organisationen so nutzen, dass ein kohärentes, großes Streitkräftepaket für die Europäer herauskommt. Man kann es tun, wenn der politische Wille da ist. Der politische Wille ist das Problem. Das liegt nicht etwa an den Amerikanern, die da misstrauisch werden. Im Gegenteil, sie würden das völlig unterstützen. Es liegt an den unterschiedlichen Mitgliedschaften und an bisher nicht ausräumbaren Disputen zwischen den Mitgliedern auf beiden Seiten. Ich nenne ein Beispiel. Türkei in der NATO, Zypern und Griechenland in der Europäischen Union, die jederzeit jeweils in ihren Organisationen einen solchen, wie ich finde, vernünftigen, ganzheitlichen und organischen Prozess der Zusammenarbeit, der voll transparent sein müsste, manchmal unterbinden, weil sie beiden politische Probleme miteinander haben. Es gibt auch andere Beispiele, aber dabei will ich es mal belassen. Zweites Beispiel oder noch ein Zusatz, und das werden die Vertreter aus der Europäischen Union nicht gerne hören, vermute ich, aber die Europäische Union kann mit ihren Mitteln, also zum Beispiel mit der permanenten strukturierten Zusammenarbeit, mit dem Europäischen Verteidigungsfonds, auch in Absprache mit der NATO
die Entwicklung solcher Fähigkeiten unterstützen, die sehr teuer sind. Die Strategic Enablers, die Werspo genannt hat. Dazu braucht man auch den politischen Willen. Und natürlich werden die Kenner sagen, dabei müssen die Verteidigungsindustrien auch fair beteiligt sein. Ich glaube, man kann es tun. Zweites Beispiel ist die sogenannte Military Mobility, also die Fähigkeit, Streitkräfte sehr rasch in einer Krise über nationale Grenzen hinweg, über nationale Territorien hinweg, quer durch Europa aufmarschieren zu lassen, in einer Krise in die Räume zu bringen, wo sie verstärken sollen und eine Krise sozusagen beruhigen sollen, eine Lage stabilisieren. Die Europäische Union und NATO arbeiten da seit einigen Jahren sehr eng zusammen. Und es ist sozusagen ein positives Flagship-Modell für die Kooperation, die Chancen, die darin liegen. Die Europäische Union, allen voran die Europäische Kommission, hat sich bereit erklärt, die Verbesserung von Infrastruktur, Häfen, Flughäfen, Brücken, Tunnel, Straßen, Gleise zu finanzieren in den betroffenen Ländern. Das ist ein positives Element. Das kann man nutzen, um auch auf andere Bereiche zu übertragen. Aber es geht noch zu langsam voran, weil die beiden Institutionen beteiligt sind und beide in der Hinsicht sehr schwerfällig sind. Auch da müssten sich die am meisten interessierten Europäer, Deutschland voran, weil in der Mitte über uns verläuft alles, besonders engagieren, um den Prozess schneller voranzubringen. Wir sind sozusagen, wir Deutsche, das Verbindungsstück zwischen EU und NATO. Ja, und damit haben wir die perfekte Überleitung zu dem Thema, welchen Beitrag denn überhaupt Deutschland zur Zukunft eben der NATO und der europäischen Verteidigung liefern soll. Ich habe mir im Voraus ein paar Zahlen angeschaut. Für den Bundeshaushalt 2022 sind 50 Milliarden im Verteidigungsetat vorgesehen. 2020 lagen die Gesamtausgaben bei 1,4%. 1,4% sind nicht die 2%, die eigentlich im NATO-Ziel vorgegeben sind. Und sie sagten, es liegt am politischen Willen. Wenn ich jetzt allerdings diese Zahl in absoluter Höhe eben sehe, dann sind es ja schon einfach sehr, sehr hohe Ausgaben. Daher die Frage, müssen es unbedingt 2% sein oder reichen vielleicht auch 1,5, wenn die gut investiert sind? Woran scheitert es gerade? Hat Deutschland diesen politischen Willen einfach nicht genug in europäische Verteidigung, sei es jetzt in der NATO oder der EU, auch finanziell zu investieren? Ja, bei uns fehlt es am politischen Willen. Und zwar, dieser politische Wille muss in Deutschland aus meiner Sicht durch die Regierung und das Parlament generiert werden. Die Bundeskanzlerin hat die 2% als Bundeskanzlerin, als Regierungschefin 2014 mit unterschrieben. Und damals war die Vereinbarung, auch wenn man die wörtlichen Formulierungen anders interpretieren kann, wie das viele tun, aber ich war mit im Saal, als das unterschrieben wurde, dass man in einem 10-Jahres-Zeitraum von 2014 bis 2024 das Ziel erreichen soll, 2% für Verteidigung auszugeben. Damals standen wir bei 1,1. Und die Bundeswehr war in den Zeiten davor für das Krisenmanagement, wie man im Fachdeutsch sprach, militärisch ausgehöhlt worden. Also man hat jedes Jahr gespart und gleichzeitig wuchsen die Aufgaben für den Einsatz in Afghanistan. Man hat also überall Verbände so strukturiert, dass sie für den Einsatz in Afghanistan mit Unterstützung der Amerikaner tauglich wurden, aber eben nicht für das sehr anspruchsvolle Spektrum von kollektiver Verteidigung in der Allianz, neben anderen Bündnispartnern. Und das hat bei uns und erfordert bei uns immer noch einen unvergleichlich großen Aufwand, um eigentlich diese Lücke zu füllen über die Jahre. Die Bundeskanzlerin hat dieses Versprechen auch 3-mal wiederholt bei den verschiedenen NATO-Gipfeln. Ich kann aber nicht erkennen, dass es durch die Finanzplanung zielstrebig
angestrebt worden wäre. Nun sagt man ja 2%. Warum gerade 2%? Das ist ein politisches Richtmaß, was deswegen vereinbart wurde, damit alle mal auf den gleichen Level kommen. Man kann aus methodischen Gründen Zweifel an diesen 2% haben. Aber wie der Generalsekretär gesagt hat, wenn man in Fähigkeiten investiert, die von großer Bedeutung sind, aber auch sehr anspruchsvoll sind, braucht es Investitionen. Manche sagen sogar, dass in Zukunft, wenn wir all die Herausforderungen zusammenzählen, die sich aus der strategischen Lageentwicklung in Europa, aber auch weltweit geben, werden 2% längst nicht reichen. Ja gut, nur jetzt fahren wir hier gerade durch Berlin, sind quasi damit im politischen Herzen Deutschlands und auch der Koalitionsverhandlungen. Sehen Sie denn den politischen Willen und auch die entsprechende Finanzplanung bei den Ampel oder bei den Koalitionären einer potenziellen Ampelkoalition? Naja, jetzt werde ich diplomatisch und sage, ich bin bei den Verhandlungen nicht dabei. Es ist bisher auch nichts herausgedrungen. Was mir nur wichtig ist, dass die Parteien und die künftige politische Führung sich vergegenwärtigt, was es bedeutet, wenn wir als Deutschland, die reichste europäische Nation, die in der Mitte Europas liegt, von der alle um uns herum mit guten Gründen erwarten, dass wir ebenso wie sie selbst die Verpflichtungen erfüllen, die wir eingegangen sind. Und wenn wir es nicht tun, es bei unseren Verbündeten große Überraschung, man könnte auch sagen Enttäuschung und Verstimmung gibt. Und das hat Auswirkungen für das Vertrauen als Sicherheitspartner Deutschland in EU und NATO, dass sich die politische Führung das vergegenwärtigt. Ich will ein Beispiel nennen. Die Esten haben 1,3 Millionen Einwohner. Hamburg hat 1,8. Estland ist so groß wie Baden-Württemberg. Deutschland hat 88 Millionen. Die Esten haben ein Bruttoinlandsprodukt von 27 Milliarden. Wir haben eins von 33.000 Milliarden, also 3,3 Billionen. Die Esten geben mit ihrem für ihre Verteidigung 615 Millionen aus. Das sind mehr als 2%. Das würde bei uns entsprechen heute 67 Milliarden. Wir haben kein Verständnis in NATO und EU, dass wir sagen, das ist so viel Geld, das können wir uns nicht leisten. Denn es geht um die Fähigkeiten, und das ist wichtig, es geht nicht um die Zahl. Es geht um die Fähigkeiten, in die wir investieren müssen, damit die Bundeswehr voll einsatzbereit wird, um als wichtigster europäischer Alliierter in der NATO zu deren Auftrag beizutragen, angemessen, aber auch in der Europäischen Union. Und dabei ist es eben mit Sahel nicht getan. Das ist mein Argument. Es geht um unsere Glaubwürdigkeit, um unser Engagement als wichtigster europäischer Partner in der NATO und in der EU. Und es gibt noch ein zweites wichtiges Argument, was auch Frau Baerbock in ihrem langen Artikel in der FAZ vor einigen Monaten nicht berücksichtigt hat. Das ist die Fairness und Solidarität unter Bündnispartnern. An dem 2%-Ziel können Sie die Bereitschaft aller messen, ob sie wie alle anderen das gleiche Engagement und den gleichen Beitrag für die gemeinsame Aufgabe Sicherheit für uns alle beitragen wollen oder nicht. Und also ein Grund, der oft in den Debatten angeführt wird, warum Deutschland eben noch so zögerlich ist bei den Militärausgaben, ist, dass Deutschland ja traditionell eine Kultur der militärischen Zurückhaltung hat. Da sieht man aber jetzt in ganz vielen Umfragen, dass da eigentlich sich so langsam ein Generationenwechsel ankündigt und dass junge Menschen, vor allem junge Menschen unter 30, 35 eben sagen, ja, Deutschland muss eine aktivere Rolle in der Welt spielen und Deutschland muss auch potenziell bereit sein, eben nicht nur, oder wenn man eben vom vernetzten Ansatz spricht, eben nicht nur zivil zu agieren, sondern eben auch militärisch. Ja. Salopp gesagt, gibt es Hoffnung? Ich wollte gerade sagen, das, was Sie mir gerade berichten, und ich kenne ja die Studie, finde ich sehr hoffnungsvoll. Es ist auch meine persönliche Erfahrung,
bei Veranstaltungen, in denen ich vortrage oder mit Bürgern und Bürgerinnen diskutiere, egal welchen Alters. Wenn man die Zeit hat und die Bereitschaft zuzuhören und mitzudenken und man dieses komplexe Feld von Sicherheitspolitik, Strategie, Bündnis, Solidarität und deutscher Verantwortung zu erläutern, in den großen Zusammenhang zu stellen, dann kriege ich schon mal die Frage von Bürgern, warum machen wir es nicht? Also es ist eine Frage des Engagements. Und die politische Verantwortung der Regierung für die Verpflichtungen, die sie eingegangen sind, einzustehen und sie zu erläutern, den Bürgern und Bürgerinnen zu erläutern, darzulegen und die Parlamentarier auch in ihren Wahlkreisen solche Dinge anzusprechen, auch wenn sie nicht angenehm sind. Aber schauen Sie, ich wurde als Soldat im Kalten Krieg sozusagen noch groß. Ich weiß, wie es sich anfühlt, wenn man jenseits der innerdeutschen Grenze 2 Millionen Warschauer Pakt-Soldaten hat. Dieses Gefühl haben Esten, Letten, Litauer und Polen heute gegenüber den Regimen in Belarus und auch in Moskau. Und die Dimensionen der militärischen Kräfteverteilung ist ähnlich. Und ich finde es notwendig und fair, dass wir uns darum kümmern als Deutsche und diese Sorgen ernst nehmen. Wir liegen jetzt in der Mitte. Wir sind von Freunden und Partnern umgeben. Wenn man so will, schützen uns Polen und Balten und Rumänen mit. Das erfordert eigentlich eine Gegenleistung, nämlich die politische Vergewisserung und die militärische Fähigkeit, ihnen helfen und sie zu unterstützen, wenn es zur Krise kommt. Und dazu muss aus meiner Sicht, und ich halte das für eine politische, strategische und moralische Verantwortung Deutschlands, die Fähigkeiten gebildet werden. Die Bundeswehr muss so schnell wie möglich voll einsatzbereit gemacht werden, gemessen an den Zielen in der NATO, aber auch in der Europäischen Union. Und wir müssen unsere klassische Westorientierung, die nach dem Kriege entstanden ist und auch nach dem Fall der Mauer, die große Fokussierung auf Amerika und Frankreich durch eine langsam sich zu entwickelnde, aber organische Unterstützungspolitik für unsere osteuropäischen Partner ergänzt werden. Ich glaube, es ist in unserem eigenen Interesse als Zentralmacht in Europa. Hervorragend. Und das ist das perfekte Schlusswort für unseren großen Überblick hier zu NATO 2030, Europa und dem deutschen Beitrag. Vielen Dank an Sie, Heinrich Braus, für dieses Gespräch. Und damit geben wir zurück auf die große Bühne zu Jana und dem Panel zu Afghanistan. Vielen Dank, Frau Weber. Also, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer zu Hause an den Bildschirmen, schön, dass Sie wieder dabei sind. Schön, dass Sie hier weiter mitmachen und engagiert bleiben. Ihre Fragen können Sie weiterhin über Slido einreichen. Wir fahren hier wieder durch das Berliner Regierungsviertel und haben ein nächstes spannendes Highlight auf der Agenda. Wir sprechen über die Zukunft des NATO-Krisenmanagements und Out-of-Area-Einsätzen nach den Erfahrungen von Afghanistan, über die Rolle der NATO im Nahen und Mittleren Osten, in Zentralafrika und ja, die Frage, ob die NATO da überhaupt noch eine große Rolle spielen wird. Wie soll die NATO aus den Erfahrungen lernen? Was kann man zukünftig besser machen? Und vielleicht, das kann ich nicht vorgeben, aber vielleicht spricht das Panel auch darüber, ob Krisenmanagement weiterhin auch eines der Hauptarbeitsfelder, der Schwerpunkte der NATO bleiben soll. Sie haben einen hervorragenden Moderator für das nächste Panel. Gordon Repinski ist der stellvertretende Chefredakteur von ThePioneer und hat eine lange Vergangenheit im Bereich Sicherheits- und Verteidigungspolitik, hat darüber sehr lange berichtet, auch beim Spiegel, war selber vor Ort in Afghanistan und schreibt einen von mir sehr geschätzten Newsletter zusammen mit einer Kollegin, den ich wirklich sehr gerne wöchentlich lese. Und ja, Gordon, without further ado, übergebe ich das Wort an dich.
Ja, herzlichen Dank, Jana. Auch von mir herzlich willkommen zu diesem Panel über ein Thema, das uns tatsächlich in diesem Jahr in der Sicherheitspolitik sehr beherrscht hat, nämlich Afghanistan und das Ende des Einsatzes. Bevor wir hier in diese wunderbare Diskussion gehen, gibt es zwei Statements. Das eine hat Herr Generalleutnant Markus Laubenthal für uns vorbereitet und ich würde Ihnen gleich das Wort übergeben, bevor wir hier anfangen mit der Diskussion. Vielen Dank. Ja. Das Wenn Sie lieber ist, gerne. Von da vorne machen, ja, wunderbar. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bin wirklich froh, dass ich hier bei Ihnen sein kann und vielen Dank für die Gelegenheit, eben auch einige Gedanken zu diesem Thema aus Sicht der Bundeswehr mit Ihnen zu teilen. Denn nach 20 Jahren Einsatz in Afghanistan ist es in der Tat an der Zeit, die richtigen Lehren für laufende, aber auch vor allen Dingen für künftige Stabilisierungseinsätze zu ziehen. Wir müssen dies gründlich und ehrlich tun, denn nur so schaffen wir belastbare Grundlagen für künftige Einsätze dieser Art. Und der Lessons-Learned-Prozess, das haben Sie wahrscheinlich im Laufe des Tages schon gehört, hat gerade erst begonnen, national, aber auch innerhalb der NATO. Deswegen bekommen Sie von mir heute natürlich noch keine finalen Antworten auf die Fragen nach den strategischen Lehren, aber ich möchte zunächst durch diesen Impuls 3 Aspekte in die Diskussion einbringen. Erstens, das Krisenmanagement wird weiterhin eine wichtige Aufgabe der Allianz bleiben. Wir leben in einer Welt, die gewalttätig ist, in der sich innerstaatliche Krisen schnell, regional und überregional auswirken und wir können uns nicht zurückziehen und hoffen, dass das alles an uns vorbeigeht. Auch heute bin ich fest davon überzeugt, dass die Entscheidung der Bundesregierung aus dem Jahr 2001, sich solidarisch mit den USA zu zeigen und im Bündnis nach Afghanistan zu gehen, richtig war. Es war richtig, weil wir es tatsächlich geschafft haben, uns gemeinsam vor weiteren Angriffen zu schützen und vor allem, weil Solidarität in einem Bündnis das höchste Gut ist. Und es war auch richtig, das Engagement der Allianz nicht mit der Operation Enduring Freedom und der Zerschlagung Al-Qaidas zu beenden, sondern dass wir den Terrorismus an seinen Wurzeln packen wollten. Dass wir Afghanistan und seinen Menschen eben eine Perspektive geben wollten. Wir haben mit der ISAF-Mission für Sicherheit und Stabilität gesorgt, die Entwicklungshilfe und zivilen Wiederaufbau überhaupt erst ermöglicht hat. Und zumindest, solange wir vor Ort waren, hat dieses Engagement auch Früchte getragen. Gesundheitsversorgung, Bildung, Infrastruktur sind Sektoren, die da durchaus genannt werden können. Die Lehre kann also nicht sein, dass wir gar kein Krisenmanagement mehr betreiben. Die NATO muss auch weiterhin in der Lage sein, auf die Entwicklung von Gefahren für die eigene Sicherheit an der Peripherie unseres Bündnisses zu reagieren. Mit dem Ziel, dass die Sicherheit und die Interessen eben des Bündnisses gewahrt bleiben. Das schließt politische, diplomatische und militärische Mittel ein. Dazu gehört aber vor allem auch die Zusammenarbeit mit Partnern und Organisationen, die über die jeweilige Expertise in der Region verfügen. Militärische Instrumente alleine können gute Regierungsführung, Integrität, prosperierende wirtschaftliche Entwicklung und eine Zivilgesellschaft, die all dies trägt, nicht sicherstellen. Sie können nur Zeit dafür gewinnen. Und das führt mich zu meinem zweiten Punkt. Wir, und damit meine ich die internationale Gemeinschaft über ihre Organisationen, die Vereinten Nationen, die Europäische Union und auch das Bündnis und andere, müssen den vernetzten Ansatz für das Krisenmanagement sicherlich weiterentwickeln. Das erfordert, dass wir uns gemeinsam ehrlich machen und in Bezug auf das, was gut funktioniert hat und das, was nicht oder nicht ausreichend gut funktioniert hat. Die militärischen Instrumente der Allianz, die in Afghanistan zum Einsatz kamen, waren geeignet, den uns übertragenen Auftrag zu erfüllen. Wir haben den Taliban zahlenmäßig überlegene Sicherheitskräfte aufgestellt, diese gut ausgerüstet und auch gut ausgebildet. Sie waren im regionalen Vergleich sogar als leistungsfähig anzusehen. Dass diese Sicherheitskräfte zuletzt immer wieder kampflos zurückwichen und den Taliban am Ende nichts entgegensetzten, hat uns sehr betroffen gemacht, mitunter schockiert. Aus militärpolitischer Sicht ist hier mit der Aufarbeitung anzusetzen. Waren die afghanischen Sicherheitskräfte in der Gesellschaft verankert? Hatten sie Rückhalt im politischen System? Waren sie loyal ihrem Staat gegenüber und wussten sie, wofür sie kämpfen sollen? Wurden sie so geführt und politisch unterstützt, wie es zur Erfüllung des Auftrages nötig war? Und gab es überhaupt einen Staat und eine Zivilgesellschaft, für die sich das Kämpfen lohnte? Und wir müssen uns auch als Akteur und Berater der Regierung im vernetzten Ansatz kritisch hinterfragen. Hatten wir diese Aspekte im Blick,
Hatten wir regionale Gegebenheiten ausreichend berücksichtigt oder haben wir die afghanische Gesellschaft mit unseren politischen Vorstellungen überfordert? Haben wir vielleicht zu sehr auf physisch sicht- und messbare Faktoren geschaut, aber die seit Clausewitz gut bekannten immateriellen moralischen Faktoren vernachlässigt? Der vernetzte Ansatz oder Comprehensive Approach, eine Kombination eben militärischer, entwicklungspolitischer und wirtschaftlicher Maßnahmen, hat für mich weiterhin seine Berechtigung, um den Boden für eine gegen Terrorismus und Extremismus widerstandsfähige Gesellschaft zu bereiten. Einen ganz wesentlichen Aspekt, den es in diesem Zusammenhang zu diskutieren gilt, sehe ich im Level of Ambition bzw. dem Desired Endstate für einen Stabilisierungsansatz. Was wollen wir also erreichen? Was können wir erreichen in realistischer Betrachtung der Umstände und unserer Mittel? Welches Ziel ist eigentlich gut genug? Und vor allem lässt sich dieses Ziel dort erreichen? Bei den bisherigen Einsätzen galten in der Regel hohe Anforderungen oder zumindest hohe politische Erwartungen hinsichtlich des Nation Buildings. Um diese hochgesteckten Ziele zu erfüllen, waren und wären perspektivisch auch immense Anstrengungen und Verpflichtungen internationaler Akteure über viele Jahre oder gar Jahrzehnte hinweg erforderlich. Und ich wage zu behaupten, dass unsere Gesellschaft und internationale Gemeinschaft besonders nach vielen Rückschlägen und Opfern dazu am Ende der strategische Atem fehlt. Wir müssen in Zukunft also darüber nachdenken, ob regionale Faktoren stärker berücksichtigt und darauf aufbauend Ziele weniger komplex sein müssen. Überspitzt dargestellt, nicht jedes Land benötigt ein Zweikammerparlament nach westlichem Vorbild, bevor ein Krisenmanagementeinsatz militärisch beendet werden kann. Wir müssen vielmehr erreichbare Ziele definieren, die nicht uns, sondern die Menschen vor Ort überzeugen und mitnehmen. Die Menschen vor Ort müssen es wollen, nur dann machen sie ernsthaft mit. Der Schwerpunkt muss daher auf der Schaffung einer grundlegenden Stabilität liegen, auf der aufbauend sich ein Land oder eine Region selbstständig weiterentwickeln kann. Und das gilt für die Sicherheitslage, aber auch für die grundlegende politische und institutionelle Stabilität. Das erfordert unter Umständen auch die Einbindung und Integration der gegnerischen Konfliktpartei. Und dies ist leichter gesagt als getan. Denn die Zusammenarbeit unter Umständen auch mit Kriegsverbrechern oder Terroristen kann für uns rechtlich wie moralisch, politisch äußerst herausfordernd sein, vielleicht sogar unmöglich sein. Zudem müssen wir nicht nur überlegen, welche Mittel wir einsetzen wollen, wir müssen auch überlegen, wie viel wir davon einsetzen wollen und welche Risiken wir bereit sind zu tragen. Ich erinnere an die Mandatsdiskussionen, in denen es primär um numerische Obergrenzen ging und längst nicht mehr darum, was wir damit erreichen können. Deshalb müssen wir uns auch fragen, haben wir genügend Willen und Mittel in Afghanistan aufgebracht oder war das der kleinste gemeinsame Nenner, auf den wir uns international, aber auch innerhalb der Bundesregierung verständigen konnten? Und das bringt mich zu meinem dritten und letzten Punkt. Wir müssen uns mehr Gedanken über das Ende von Einsätzen machen und ganz besonders über den notwendigen Übergang dahin. Damit meine ich nicht die oftmals plakativ bemühte Exit-Strategy für das Militär, sondern echte, eben auch vernetzt gedachte und vernetzt angelegte Transitionsstrategien. Das Ende des Einsatzes kam zwar für niemanden überraschend, aber eben doch in gewisser Weise abrupt. Die Vorlaufzeiten reichten für diese nachhaltige Transition nicht aus. Das Friedensabkommen mit den Taliban hatte sicherlich seine Schwächen. Es vernachlässigte die Gewalt, die von den Taliban gegen die afghanische Bevölkerung und gegen ihre Sicherheitskräfte ausging. Es stellte die Uhren auf Abzug, ohne dies an konkrete innerafghanische Friedensprozesse zu knüpfen. Während den laufenden Krisenmanagementeinsätzen müssen wir mit allen sich engagierenden Staaten zudem kontinuierlich evaluieren, ob wir unseren Zielen näher kommen und Entscheidungspunkte definieren. Hier müssen wir uns auch ehrlich das Risiko des Scheiterns bewusst machen und bereit sein, einen Auftrag gegebenenfalls anzupassen oder einen Einsatz im schlimmsten Fall auch gemeinsam zu beenden. Und ich betone nochmals die Gemeinsamkeit, da diese komplexen Stabilisierungsmissionen nur gemeinsam zum Erfolg geführt werden können. Auch sind die Ergebnisse des gegenwärtig laufenden Lessons-Learned-Prozesses der NATO und ihrer Mitgliedstaaten einzubeziehen in die Überlegung zur Zukunft des Krisenmanagements in der NATO und dem Umgang mit der Bedrohung durch Terrorismus. Ich bin mir sicher, dass sie auch in die Überarbeitung des strategischen Konzepts der NATO einfließen werden und freue mich auf die Diskussion mit Ihnen. Vielen Dank. Danke, Magnus Lautenthal. Ekkehard Brose, Präsident der Bundesakademie für Sicherheitspolitik. Ich freue mich sehr auf Ihren Input.
Ja, vielen Dank. Es war gut, glaube ich, dass Sie angefangen haben, General Laubenthal, weil Sie haben ein sehr viel größeres Bild gemalt, als ich das jetzt tun werde. Ich werde einen Impuls liefern, wie es da auch steht. Ein Impuls, der letztlich angetrieben wird, vor allem durch das Gefühl, jetzt ist vielleicht ein guter Zeitpunkt, eine Chance, was zu ändern, auch gerade in Deutschland, weil wir nun mal in dem Stadium der Regierungsbildung sind, wo wir sind. Und weil natürlich auch Deutschland, auch die NATO, auch andere NATO-Staaten sich fragen muss, was ist eigentlich schiefgegangen in Afghanistan, was folgt daraus. Also es wird ein etwas spezifischerer, engerer Impuls, der nicht versucht, auf all die 1000 Fragen, die es natürlich gibt, Antworten zu geben, sondern nur auf einige wenige. Als Sie den Titel möglicherweise gesehen haben, haben Sie sich gefragt, was ist das denn? Nation Building, vernetzte Sicherheit und andere Darlings. Warum eigentlich Darlings? Das kommt von Kill Your Darlings. So lautet ein zu selten beherzigter Rat an die schreibende Zunft. Die Lieblingsformulierungen soll man rausschmeißen, dann wird der Text besser, so auf gut Deutsch. Müssen wir von der handelnden Zunft nicht nach der niederschmetternden Afghanistan-Erfahrung ebenfalls unsere Darlings über Bord werfen? Die da sind Nation Building, vernetzte Sicherheit, Ertüchtigung und. Kein Zweifel, es ist was schiefgegangen in Afghanistan, nur die Frage ist, was genau? Die Bundeswehr hat die von der Politik gestellten Aufträge erfüllt, hat gekämpft, viel riskiert, zivil-militärisch zusammengearbeitet, bis zuletzt durchgehalten und bei der Evakuierung noch einmal gezeigt, was sie kann. Die Politik auf der anderen Seite hat Solidarität mit den angegriffenen USA gezeigt und das zum ersten Mal auf der Basis des Artikel 5 NATO-Vertrages. Und es gab ohne Frage das engagierte Bemühen, einem der ärmsten Länder der Welt den Weg in eine bessere Zukunft zu ebnen. Alphabetisierung, Ausbildung von Sicherheitskräften, gleiche Chancen für Mädchen und Frauen, Reformversuche der Landwirtschaft sind einige Stichworte. Und doch, das problematische Ende der Operation zwingt uns heute, selbstkritisch Bilanz zu ziehen. Wir sollten dabei der Versuchung widerstehen, vorschnell einzelnen Akteuren oder auch Konzepten den schwarzen Peter in die Schuhe zu schieben. Ich fürchte nämlich, das Scheitern hat tiefere Wurzeln. 2 möchte ich in aller Kürze kurz ansprechen. In dem ehrlichen Bemühen, uns ein fremdes, komplexes Krisengeschehen anzueignen, es zu verstehen, haben wir ein vieldimensionales Verständnis von Sicherheit, den vernetzten Ansatz entwickelt und ihn vor Ort praktiziert, mal mehr und mal weniger erfolgreich. Am allerwenigsten aber haben wir ihn zu Hause verwirklicht. Dabei können auch die sprichwörtlichen Afghanistan-Staatssekretärsrunden nicht hinwegtäuschen. Eine Afghanistan-Politik aus einem Guss, mit Verve öffentlich vertreten, von allen verantwortlichen Ressortleitern und dem Kanzler bzw. der Kanzlerin, wann hat es die gegeben? Wem aber die Kraft zur nachdrücklichen politischen Positionierung fehlt, der segelt im Geleitzug und darf sich dann nicht wundern, wenn andere Richtung und Endpunkt des Konvois bestimmen. Und so war es dann auch. Aus der Balkankrise kennen wir den Begriff too big to fail. Was habe ich gesagt? Balkankrise? Aus der Bankenkrise kennen wir den Begriff too big to fail. Auch auf dem Balkan sieht es nicht gut aus, das stimmt. Ein verwandtes Phänomen lässt sich im internationalen Krisenmanagement beobachten. Der innenpolitische Vorlauf bis zur Mandatierung durch den Bundestag ist politisch risikoreich und hochsensibel. Die außenpolitische Einbindung von VN, EU, NATO, anderen relevanten Strukturen erfordert diplomatische Feinmechanik. Zugleich setzt die Dynamik der Situation vor Ort die komplizierten nationalen und internationalen Koordinierungsmechanismen von Beginn an unter Dauerstress. So entsteht ein schwer beherrschbarer, ständig um seine innere Balance ringender Interventionsmechanismus, der zum Erfolg verdammt ist. In einem Wort, too complex to fail. Wer hier allzu vernehmbar Kritik äußert, macht sich angreifbar. Sieger, der Watchdog des amerikanischen Kongresses,
hat sich zum Afghanistan-Einsatz oft sehr kritisch eingelassen, aber damit wenig bewirkt. Die Akteure schlossen sich vielmehr gegen diesen Angriff von außen zusammen. Was also tun? Zu beiden Kritikpunkten jeweils ein Vorschlag. Erstens. In der Krise müssen die entscheidenden Akteure einen gemeinsamen Kurs abstecken und dann mit vereinten Kräften entschlossen umsetzen. Dagegen wirkt in Deutschland vor allem ein parteipolitisch überhöhtes Ressortprinzip. Noch bietet sich der Ampelkoalition die Chance, die Gewichte nachzujustieren zugunsten einer angemessenen Handlungs- und Führungsfähigkeit Deutschlands in Krisen. Das Konzept der vernetzten Sicherheit sollte, noch ehe wir es in aller Welt propagieren, jedenfalls in den eigenen vier Wänden, konsequentere Anwendung finden. Blaupausen dafür liegen auf dem Tisch, auch der Verhandler. Zweitens. Komplexe Interventionsvorhaben brauchen zusätzlich zu den parlamentarischen Kontrollmechanismen, die gut sind, in den exekutiven Führungsprozess eingelassene Schutzräume des qualifizierten Widerspruchs. Eine Art Team Red, welches periodisch eine grundlegende Überprüfung von Zielen, Zielerreichung und Mitteleinsatz intern legitimiert. Jetzt habe ich das Privileg, gar nicht mal mitdiskutieren zu müssen, sondern zuzuhören, was Sie aus dem und vielem anderen machen. Vielen Dank. Ja, Ekkehard Brose, Markus Laubenthal, herzlichen Dank für diese zwei zwar unterschiedlichen Inputs, Impulse, die aber doch eins gemein haben, nämlich, dass sie sich sehr selbstkritisch, sehr kritisch mit dem auseinandersetzen, was in Afghanistan passiert ist. Und ich freue mich jetzt, auch wenn es ein ernstes Thema ist, darauf, dass wir das jetzt hier in gewisser Weise auch mal aufarbeiten auf diesem Podium in dieser Diskussionsrunde, die ich Ihnen jetzt gerne vorstelle. Markus Laubenthal haben Sie eben schon gesehen. Trotzdem stelle ich Ihnen gerne noch einmal vor, Generalleutnant des Deutschen Heeres, seit dem 1. April 2020 stellvertretender Generalinspekteur der Bundeswehr, und er weiß aus verschiedensten Funktionen und Verwendungen, wovon er redet. 2013, 2014 war er selber Chef des Stabes in Masai-Sharif und war auch Abteilungsleiter Führung Streitkräfte im BMVG, Kommandeur der 1. Panzerdivision. Herzlich willkommen, Markus Laubenthal. Dann freue ich mich sehr auf Sarah Bressan. Sarah Bressan ist Research Fellow am Global Public Policy Institute hier in Berlin. Sie forscht und schreibt über die Themen Peace and Security, und sie hat Sicherheit und Politik, das muss ich ablesen, in Mannheim, Seoul, an der FU Berlin und in Paris an der Sciences Po studiert. Herzlich willkommen. Franziska Stahl ist bei uns. Sie ist Beraterin, Trainerin für Konflikt- und Sicherheitsthemen und für Governance und Peacebuilding in Basel, wenn ich das richtig mitbekommen habe. Frau Stahl, herzlich willkommen. Und dann freue ich mich besonders über Jamie Shee. Er ist uns digital zugeschaltet. Ich hoffe, er hört uns. Wir sehen ihn. Jawohl, ich sehe eine Hand. Wunderbar. Jamie Shee kennt sich bestens aus mit der NATO. Er arbeitete seit 1980 in der NATO, unter anderem als Direktor für Information und Pressearbeit, auch Direktor für politische Planung. Also er weiß wirklich, wovon er spricht, und hat diesen Prozess ganz lange mitbegleitet. Jamie Shee, herzlich willkommen. Jana Puglierin bleibt auch bei uns auf dem Podium. Da freue ich mich auch sehr über eine Diskussion mit uns allen und auch mit Ihnen im Publikum. Das soll eine interaktive Runde sein, nichts Frontales. Also wenn Sie und ihr Fragen haben und habt, dann bitte die Hand heben. Dann bauen wir das ganz charmant in diese Diskussionsrunde ein. Wir haben eine gute Stunde Zeit. Es gibt auch viele Fragen aus dem Internet, die ich natürlich auch immer zwischendurch gerne mit einbeziehe. Markus Laubenthal, das waren ja schon ein paar kritische Anmerkungen, die Sie da gemacht haben, selbstkritische Anmerkungen, denn am Ende ist es ja nun auch eine Verantwortung der Bundeswehr darüber, was in Afghanistan passiert ist, zumindest zum Teil. Was ist denn für Sie die Konsequenz dessen, was jetzt besonders im August passiert ist? Ist das am Ende das letzte Kapitel eines großen Scheiterns eines Einsatzes geworden, der ja fast 20 Jahre dauerte?
Ja, ich möchte mal vorsichtig beginnen und sagen, dass ich durchaus noch ein Stück weit Hoffnung habe, dass das, was sich über 20 Jahre da entwickelt hat, was nicht nur in den Bereichen Bildung, Gesundheit, Infrastruktur entstanden ist, aber auch das, was den jungen Menschen gegeben wurde, damit den Zugang zu bestimmten Dingen, auch den Zugang zu Informationen, auch die Diskussionsrunden, dass sich das doch ein Stück weit hält über jetzt erstmal diesen kurzfristigen Aspekt, den wir erleben. Und ich kann mir auch durchaus vorstellen, dass auch eine Regierungsform unter den Taliban auf diese Qualitäten, die sie in der Gesellschaft dadurch vorgefunden haben, auch zurückgreifen müssen. Wir stehen, ich glaube, in Afghanistan vor einem schweren Winter, bei dem sie sich bewähren müssen. Und deswegen glaube ich durchaus, dass man sich da aufeinander zubewegen muss, auf diplomatischem Wege natürlich, um zunächst mal jetzt die Grundversorgung über den Winter sicherzustellen, aber auch den Menschen sozusagen eine weitere Perspektive zu eröffnen. Deswegen habe ich da durchaus noch ein Stück weit Hoffnung über die 20 Jahre. So habe ich es auch kennengelernt bei vielen Personen vor Ort. Und wir müssen jetzt eben auch von hier aus versuchen, die internationale Gemeinschaft muss sozusagen aus ihren Nationen und über Abstimmungen versuchen, auf diese Entwicklung einen Einfluss zu nehmen. Das ist ganz wichtig. Das heißt, mit dem Begriff des Scheiterns wollen Sie sich noch nicht anfreunden? Nee, da möchte ich mich noch nicht anfreunden. Der Einsatz ist überhaupt nicht so zu Ende gegangen, wie wir uns das natürlich vorgestellt haben. Wir hätten uns schon gewünscht, dass gerade die afghanischen Sicherheitskräfte dort mehr unternehmen. Aber ich habe auch den afghanischen Pragmatismus vor Ort kennengelernt, der dann sagt, wenn man nicht mehr an etwas glaubt oder wenn man sagt, das hat keine Zukunft, dass man sich natürlich dem zuwendet, wo man meint, das hat eine Zukunft. Und das ist sicherlich ein menschliches Verhalten, was ich auch ein Stück weit nachvollziehen kann. Deswegen glaube ich, muss man jetzt von außen Einfluss darauf nehmen, dass diese Entwicklungen doch in die Richtung gebracht werden, in die wir es eigentlich politisch treiben wollten, nämlich eine Stabilität und vor allen Dingen eine Prosperität und Entwicklung für die Gesellschaft dort vor Ort. Klar, das werden wir gleich noch vertiefen. Ich möchte einmal zu Jamie Shih schalten. Und bevor ich ihm die erste Frage stelle, möchte ich einmal wissen, Sie sitzen in einem wunderschönen Wohnzimmer. Wo schalten wir Sie gerade zu? Wo erreichen wir Sie? But first of all, thanks very much. I have to ask the universal Zoom question. Can you hear me okay before I carry on? Yes, indeed. And also apologize for not being able to practice my very un-Goethe Deutsch with you today, but to stick to my mother tongue. I'm sitting at home in Brussels, in my house, and sorry I can't be with you in Berlin. Jamie Shih, mehr als die Mitgliedstaaten im Einzelnen ist ja auch die NATO insgesamt in Afghanistan gescheitert. Wir haben nach fast 20 Jahren viele, viele Tote, tausende Tote, Milliarden Kosten, die dort erzeugt sind und die Frage, was eigentlich der Gewinn des Ganzen war. Können Sie uns einmal aus Ihrer Perspektive erklären, was da eigentlich schiefgelaufen ist? Well, thank you very much for that. First of all, let me greet all of those old NATO colleagues who I saw in the audience. Sorry, but I have to do that. It's such a pleasure to see that we're all still alive and kicking. To get to your questions, the first thing, of course, is that if NATO gets engaged in something, it has to know what it's doing. There has to be the serious strategic commitment. Back in 2001, many allies went to Afghanistan because they didn't want to go to Iraq. Another war developed in Iraq, which divided our attention between two strategic theaters. By the time that Iraq was winding down and everybody came back to Afghanistan, it was already 2008 and it was 2009. The honeymoon period had passed when we could have done things. The Taliban had regrouped. We'd lost a lot of the local support of the population and we were in a more difficult position. Lesson for NATO is if NATO in the future wants to deal with China and Russia at the same time, with one group of allies looking more at Russia and another group at China, we also risk that kind of dispersal of effort, number one. Secondly, not talking to the other international organizations first to make sure that they would be with us in Afghanistan. This is your Vernetzte Sicherheit concept. We assume that because the EU, the OSCE, the UN were with us in the Balkans, they would automatically show up in Afghanistan, but they didn't. I remember a meeting I was at with Ban Ki-moon, the Secretary General of the UN. We spoke to him for an hour. He didn't even mention Afghanistan. It wasn't one of the priorities for the UN. I remember being in a meeting with Tony Blair in the last few days of his prime ministership when my boss, the NATO Secretary General, Jaap de Hoop Scheffer, said, Prime Minister, in the EU, have you ever had in the EU Council
an exchange on Afghanistan? And he said, no, I've been there for 10 years. I don't remember it. So the second lesson, but I think previous speakers referred to it, is make sure that you've got all of the other elements of a comprehensive reconstruction plan in place with you. Thirdly, we dispersed our own military effort. We had enduring freedom with the US, with most of the helicopters and a great deal of the intelligence and the special forces under a totally different command structure, and for many years without a sharing of capabilities with the NATO ISAF mission. We should have had much more strategic center of gravity and focus. Next lesson, in my view, was the way in which we trained the Afghan National Army. This was the biggest mistake of all. We trained the Afghan National Army to be like the American Army, with similar equipment, similar reliance upon high tech, which they could not maintain, total reliance upon foreign contractors, total reliance on air support. And as long as we were there to provide it, they fought like lions. And they even suffered 73,000 deaths in the 5 years before we departed Afghanistan. But you cannot build an army which relies upon your total support to fight and then pull the plug and withdraw and expect it to remain in the field. Lesson there for NATO in Iraq, because NATO is still doing a similar training mission in Iraq with a military force which has many of the same ethnic divisions and same problems of corruption. So NATO has to learn the lessons of Afghanistan very quickly, not to do the same in Iraq in the future. I think the next problem was NATO didn't use enough diplomacy. In the Balkans, and many of you in the audience, dear friends, dear colleagues, will remember, the multiple times that the SACEUR, the NATO Secretary General, NATO officials went to Bosnia, went to Kosovo. We kept the political pressure up on the parties all the time. You recall the heroic work of Secretary General George Robertson and Javier Solana as the High Representative of the European Union, to do the politics, not just to leave it to the military, but to constantly be putting pressure on the parties to move forward. I think we made the mistake, frankly, in Afghanistan of thinking, well, in the Balkans, we overregulated. There was too much international presence. We controlled everything. We were like Indian panjandrums. And now we're going to go to the other extreme, the light footprint, and leave it to the Afghans. In retrospect, there should have been more international control of key institutions for a longer period. Final mistake, in my opinion, too long in developing a strategy. Do you know when, Heine certainly knows this, NATO produced its first strategy for ISAF in Afghanistan? In 2008 and 2009. It's almost as if the first 5 years were kind of experimental years, learning about the country before deciding on the strategy that we were going to adopt. Again, that's far too late. So what I actually want to say in conclusion is, if I may, just three very quick things. Number one, there is in NATO today, understandably, a view that, never again. The only lesson to draw from Afghanistan is don't do Afghanistans again. That would be wrong. Number one, because NATO will probably end up doing these kind of missions again. Circumstances will dictate, as we know. Number two, you cannot just blame it on the Afghans or the Afghan army and say, well, we did our best, but our partners let us down. We were perfect. I don't honestly believe that is true or fair. There were obviously issues within NATO, the quality of the briefings, the strategic awareness, the assessment, the intelligence failures, all along. And so I do think, first point to conclude, that there were institutional issues in NATO that need to be addressed in terms of the crisis management structure and the planning of the conduct of operations. There were too many over-optimistic briefings which everybody wanted to believe in, even though privately they probably did not believe in those briefings. Number two, in the future, the EU is likely to be doing most of the missions. We see this already in Mali. We see it also with the EU in Mozambique. We see the UN picking up more of the slack. So if it's true that NATO is not going to be leading these operations itself, then clearly it has to not only ask the EU to give NATO more support, but part of the work on the new strategic concept has to be, how can NATO, if it's not intervening itself, help those who in the overall Western security interest are intervening. Number three,
given the situation that we've left behind in Afghanistan, we have a moral duty to fix as much as we possibly can. This means, what do we do with the Taliban? What do we do with the humanitarian situation? What do we do to fight terrorism? If the Taliban are serious about combating ISIS, should we help them to do that? Is that not in our security interest? And if countries like China and Russia, Iran and Pakistan and others are inevitably having to occupy the strategic vacuum that we have left behind, what is our interest in terms of being able to work with them to make sure that it's a regional framework that suits our interests too? Thank you very much for the opportunity, für die Gelegenheit, die Sie mich genommen haben, zu intervenieren heute. Danke sehr. Jamie, thank you very much for that PhD thesis on failures in Afghanistan. I love the quantity and quality of points that you brought up. I wanna raise one question. If you have such a clear analysis on what was going wrong in Afghanistan, why didn't you change things during the 19 or 20 years of the missions? That's a very good point. And NATO was conducting sort of mission reviews, periodic mission reviews every 6 months. And it's right. The question is whether those mission reviews should have been much more open about what was happening. I think the problem is that when you're in one of those difficult sort of situations, there is almost a climate of forced optimism, because of course everybody needs to know that the mission is succeeding in order to be willing to make the sacrifices and pay the price necessary for continuing. If you're too pessimistic or too gloomy, that may be a good reason for countries to stop supporting the operation. After all, it was not an Article 5 mission. It was a stabilization operation, and countries were not therefore obliged under the NATO treaty to participate. So I think you're right. I think it's a sense of making those periodic mission reviews more frank, more open, and more substantive. The second thing is that an organization like NATO operates at a very high level. And we all know what happens when countries only operate at a very high level, talk to other diplomats, for instance, talk to people like themselves, don't go into the bazaars, don't talk to people on the ground, don't go into the villages and find out what is really happening. And my sense is that whatever NATO does in the future, bringing in civil society, the NGOs, the humanitarians, the people who really know what's going on the ground, who have the different perspective, and listening to them and integrating their expertise. They've been in the country a lot longer than we have, and they've got a much better idea of what's going on, and giving them a voice, even if it's sometimes uncomfortable in terms of what we want to hear. That ability to operate in a more open intellectual environment is going to be key for NATO as it goes forward. And not just on Afghanistan, but virtually on any topic which it's now undertaking. Thank you very much. Sarah Bressan, jetzt sind es wahnsinnig viele Punkte, auf die wir eigentlich eingehen können, die wir Stück für Stück abarbeiten können. Einen möchte ich mal aufnehmen, die Frage, hat man denn eigentlich genug Druck vielleicht auch ausgeübt auf die Regierung, oder hat man es zu laissez-faire organisiert, oder warum ist am Ende dieses Scheitern in Afghanistan passiert? Das Paradoxe ist so ein bisschen, hat man genug Druck auf die afghanische Regierung ausgeübt? Ich meine, die westlichen Staaten, die in Afghanistan waren, die waren da mit ihren Truppen, die waren da mit ihren Soldatinnen und Soldaten, die da teilweise auch gestorben sind. Aber trotzdem, wenn man diesen langen strategischen Blick anlegt, glaube ich, muss man den Afghaninnen und Afghaninnen nicht sagen, was auf dem Spiel steht. Das ist denen viel klarer als uns allen, selbst als den NATO-Soldatinnen und Soldaten, weil es einfach die Definition von Skin in the Game ist. Das sind die Leute, die da sind, und das sind die Leute, die da auch noch in 20 Jahren und 30 Jahren sitzen werden. Deswegen ist eben genau die Frage, was haben NATO-Staaten mit ihrem Militär, mit ihren politischen Entscheidungen, zehntausende Kilometer weit weg in einem Land zu suchen, wo, wie Jamie gerade gesagt hat, man die ersten Jahre erst noch lernen musste, was ist das eigentlich für ein Land, was wissen wir da überhaupt drüber, was wollen wir da wirklich erreichen. Und insofern ist das auf jeden Fall eine der großen Lehren, die nicht zum ersten Mal gemacht wurde in Afghanistan, aber ich würde sagen, hoffentlich zum letzten Mal. Weil es ist einfach an der Zeit, es zu sehen, auch mit dem langen Blick zu sehen, und jetzt lernen das die NATO-Staaten sehr schmerzhaft, weil wir uns in einer Situation befinden, wo andere Themen die Überhand gewinnen, wo China plötzlich viel wichtiger ist, wo Russland wieder plötzlich die große Herausforderung vor der Tür ist, und nur weil jetzt der Handlungsdruck da ist, jetzt können wir uns nicht mehr um Afghanistan
Afghanistan so sehr kümmern, wollen uns vielleicht bald nicht mehr so sehr um Mali kümmern. Da ist plötzlich der Handlungsdruck da. Wäre natürlich schön gewesen, wenn man diese Lektion früher gelernt hätte und gleich gesagt hätte, wir sind nicht die wissen, wie es vor Ort funktioniert. Und den Paradigmenwechsel, den es da auf jeden Fall braucht, ist der, dass immer noch sehr viel von Stabilität gesprochen wird. Man braucht in diesen Regionen Stabilität. Ja, wenn man terroristische beispielsweise Bedrohungen hat, die auch den Westen bedrohen, das ist eine Herausforderung und der Kampf gegen den Terrorismus, das wird auch die NATO weiterhin beschäftigen, wird auch Deutschland weiterhin beschäftigen. Aber den Paradigmenwechsel, den es braucht, ist weg von der Stabilität zu der Frage, was sind legitime politische Systeme vor Ort. Legitimität ist das Game in Town, wenn es um Politik geht, wenn es um politische Systeme geht, dass sowohl auf der Seite von, welche Regierung unterstützen wir vor Ort in einem anderen Land, als auch auf der Seite von, was können wir unserer eigenen Bevölkerung an Unterstützung für Militäreinsätze abverlangen. Und da wird noch nicht genug drüber gesprochen und viele der Fehler, die sich finden lassen sich an diesem Konzept sicherlich an der einen oder anderen Stelle rausdividieren. Das Spannende wird jetzt tatsächlich sein, wie die neue Bundesregierung, mit welchem Nachdruck die neue Bundesregierung dafür sorgt, dass diese Lehren aufgearbeitet werden. Es war jetzt schon so, dass in der Tagesschau gab es Artikel, nachdem die Evaluierungen, die ersten ausgeschrieben wurden für den Afghanistan-Einsatz, jetzt nach dem Abzug sich Politiker hinstellen und sagen, das ist rausgeschmissenes Geld. Das ist natürlich totaler Schwachsinn. Dann gibt es andere, die sagen, ja, der Bundestag wurde nicht richtig konsultiert und so. Das ist genau das, was wir nicht brauchen. Sondern es gibt unterschiedliche Evaluierungsinstrumente, die jetzt alle zum Einsatz kommen müssen in Bezug auf Afghanistan. Da gehören Evaluierungen dazu, die ausgeschrieben werden von Ministerien, wo der Bundestag nicht beteiligt ist, aber da gibt es natürlich auch die ganzen Gremien, die neue Bundesregierung aufsetzen muss, Enquete-Kommission, Untersuchungsausschuss, das gehört alles dazu und natürlich im Idealfall miteinander verwoben mit den Aufarbeitungsprozessen, die bei der NATO stattfinden. Das ist aber optimistisch, dass Sie auf eine Enquete-Kommission hoffen des Bundestages, um weiterzukommen bei den Fehlern von Afghanistan. Sie haben von legitimen Instrumenten gesprochen, die man dann ansetzt vor Ort. Was wäre denn die Antwort für Afghanistan? Oder was wäre sie gewesen, muss man ja eigentlich sagen? Naja, in Afghanistan war es so, dass am Anfang stand natürlich die Terrorbekämpfung im Vordergrund. Und dann wurde nach einigen Jahren schon relativ schnell gesagt, war das jetzt wirklich so eine gute Idee, dass beispielsweise mit so viel Vehemenz gegen die Taliban vorgegangen wurde? Weil die Terrorgefahr ging primär von Al-Qaida aus. Das Taliban-Regime war da und hat Al-Qaida beheimatet und man ist von Anfang an mit der gleichen Vehemenz sowohl gegen Al-Qaida als auch gegen die Taliban vorgegangen. Und jetzt 20 Jahre später sind die Taliban an der Macht. Also ich glaube, das Ergebnis zeigt schon so ein bisschen, dass das, was man da erreichen wollte, gegen die Taliban, das ließ sich nicht umsetzen, vor allem nicht in diesem Zeitraum. Und da muss man sich eben genau hinstellen und sagen, das war eine Fehlkalkulation, wenn man schaut, was man bereit war, dafür zu tun. Weil man hatte nicht eine Alternative für das Land, um zu sagen, okay, ohne die Taliban, dann aber so und wir wissen wie und wir haben auch irgendwie die unendlichen Mittel, um das da zu unterlegen und dort aufzubauen. Und gleichzeitig möchte ich dazu sagen, selbst wenn man das gehabt hätte, dann wäre das wahrscheinlich auch nicht das legitime politische System vor Ort gewesen. Wir kommen immer wieder zurück zu dem Satz von Kurt Beck, für den er viel Spott sich eingehandelt hat, damals als SPD-Chef, dass man mit gemäßigten Taliban verhandeln müsse. Vielleicht ist das einer der wirklich klügeren Sätze innerhalb dieser Krise gewesen. Franziska Stahl, Jamie Shea hat auch den Satz angesprochen, dass es so eine Honeymoon-Period gab. 2008, 2009 hat er es definiert. Davor wiederum ist nicht so viel an Analyse vor Ort passiert. Ist es tatsächlich vielleicht so, dass man in den ersten Jahren eine echte Chance in Afghanistan verpasst hat? Ich denke grundsätzlich ja, weil die Dynamik natürlich eine andere war, weil auch die Taliban in den ersten Jahren nach der Intervention ganz klar geschwächt waren. Wir hätten damals eine andere Verhandlungsmacht gehabt, als wir sie jetzt haben. Wir sind jetzt als Westen in einer deutlich schlechteren Position, als wir vor 15 Jahren gewesen wären. Gleichzeitig ist es jetzt natürlich einfacher, das jetzt zu identifizieren. Im Rückblick sind wir bekanntlich alle schlauer. Ich denke, was wir grundsätzlich, wenn wir uns Afghanistan anschauen, wenn wir uns andere Krisensituationen anschauen, was wir uns überlegen müssen, ist einfach, dass unsere Wirkungslogik vielleicht insgesamt komplett falsch aufgesetzt ist. Wir gehen in diese Staaten rein und wir gehen da meistens genau dann rein, wenn es für uns als Westen unbequem wird. Das heißt, in dem Moment, wo wir Terrorgefahr auch in unseren Städten, in unserem Umfeld sehen, da sind wir bereit drauf zu hauen. Zu sagen, so weit und nicht weiter. Das zieht sich durch, egal welches Krisenszenario wir nehmen. Das ist aber letztendlich nie der Kern des Problems in den Ländern, in denen wir sind. Das heißt,
wenn wir ansetzen und auf der Ebene Antiterror und Stabilisierung versuchen zu wirken, dann kann das nur dann funktionieren, wenn das letztendlich auch für die Bevölkerung in den Ländern irgendwo Früchte trägt und irgendwo interessant ist. Das ist uns natürlich bewusst und wir sind alle smarte Köpfe, deswegen hat man sich überlegt, mit dem vernetzten Ansatz werden wir das fixen. Aber auch der vernetzte Ansatz kommt eben mit einem gewissen Geburtsfehler, weil er einerseits den Fokus darauf legt, zu sagen, wir ertüchtigen jetzt hier die staatlichen Akteure, die dieses Gewaltmonopol haben sollten, aus unserer westlichen Perspektive. Die sieht aus Südperspektive mitunter sehr anders aus. Und zweitens ertüchtigen wir damit Akteure, die eben definitiv vor Ort in keinem der Fälle als legitim betrachtet werden von der Breite der Bevölkerung. Deswegen aus meiner Sicht sehr naiv zu sagen, die Afghanen werden sich hinstellen und werden das hier verteidigen oder die Armee wird hier jetzt groß zu Felde ziehen. Nein, keine Frage, dass die erstmal geschaut haben, dass sie sich, wenn möglich, in Sicherheit bringen. Und das Problem des vernetzten Ansatzes ist, dass er im Grunde, er möchte das Richtige, aber er tut es falsch. Er kann nur funktionieren, wenn wir wirklich nicht nur auf strategischer und operativer Ebene, sondern wirklich auch auf taktischer Ebene schaffen, das umzusetzen. Und wenn wir ihn nicht nur von Brüssel aus denken, sondern wenn wir eben auch von der anderen Seite mit Blick der Akteure, die wir im vernetzten Ansatz brauchen, damit unsere Wirkungskette funktioniert, wenn wir die mit reinholen. Ansonsten sind wir keinen Schritt besser als China oder andere Akteure, die sagen, wir gehen hier rein, weil wir ein strategisches, in Klammern wirtschaftliches Interesse haben. Wenn wir wirklich sagen, als Westen, als NATO ist unsere Ambition Nation Building oder ist einfach größer als nur jetzt hier Wirtschaftsraum absichern und Sicherheit in unserer Hemisphäre sichern, dann müssen wir uns wirklich überlegen, wie können wir das umsetzen und was ist auch drin für die Akteure vor Ort. Das ist also müssen wir im Grunde das Prinzip auf den Kopf stellen und neu denken. Markus Laubenthal, was ist denn eigentlich Ihr Ziel oder was wäre denn eigentlich Ihr Ziel in einem solchen Einsatz heute? Würden Sie das Wort Nation Building noch in den Mund nehmen wollen oder würden Sie sagen, nee, lassen Sie uns mal lieber den Terrorismus bekämpfen, so dass es möglichst nicht mehr passiert und damit sollten wir zufrieden sein? Ich würde zumindest bei Nation Building jetzt deutlich weniger Ambitionen hegen wollen, als wir das vielleicht damals gemeinsam gemacht haben. Ich komme nochmal zurück auf das, was ich gesagt habe. Die Mandate für die Bundeswehr bezogen sich ja eigentlich nur auf die Bundeswehr. Es gab, glaube ich, weder für Entwicklungshilfe noch für wirtschaftliche Zusammenarbeit noch für das, was wir da wirklich vorhatten. Politisch gab es irgendein Mandat. Also es gab keine Strategie, da bin ich völlig bei Jamie. Aber wir sind ja auch völlig überraschend dort reingekommen. Es war ja eigentlich nie geplant, dass wir da in dieser Art und Weise und dann auch für so lange und dann auch mit den Mitteln, die wir genutzt haben, dort reingehen. Wir wurden sozusagen da rein gezwungen. Aber wenn man drin ist, dann muss man sich in der Tat schneller konsolidieren. Das haben wir, glaube ich, über die 20 Jahre nicht geschafft. Wir haben den vernetzten Ansatz vor Ort, auch durchaus taktisch. Und da spreche ich jetzt mal für den Norden Afghanistans. Den haben wir auch praktiziert. Aber ich glaube, wir haben keine gemeinsamen Ziele in der Allianz dafür gehabt. Jede Nation hat so gearbeitet, entweder Anteile an einer Trust Fund gehabt oder ihre eigenen Projekte verfolgt. Das ist in einigen Bereichen auch sehr gut gelaufen. Da habe ich auch Beispiele aus dem Norden. Aber wir müssen an dieses Nation Building deutlich anders rangehen. Ich glaube, es war der britische Verteidigungsminister, der gesagt hat, wie perfekt muss ein Land sein, damit wir wieder rausgehen. Und das, glaube ich, ist eine Schlüsselfrage, die wir uns stellen müssen. Daran müssen wir unsere Gesellschaften gewöhnen. Das könnte bedeuten, dass wir nicht einen Schwerpunkt setzen auf Mädchenschulen oder ähnliche Dinge, sondern dass wir uns um andere Dinge kümmern, die der Gesellschaft vor Ort nützen und die sie akzeptiert. Und von dort aus vielleicht kleine Schritte weiter nach vorne machen. Deswegen Nation Building ist nicht nur ein wuchtiges Wort, das ist auch ein wuchtiger Ansatz. Daran kann man scheitern. Als Sie selber dort waren, 2013, 2014, war gerade Übergangsphase von ISAF zu Resolute Support, also eine Phase, in der man eigentlich das Land in die Hände der Afghanen gelegt hat, mehr und mehr. Haben Sie da eigentlich wirklich daran geglaubt, dass die Soldaten, die Sicherheitskräfte, die Sie ausbilden, das aus einer Überzeugung tun, oder haben Sie da schon geahnt, die lassen die Waffen dann wieder fallen, wenn es ungemütlich wird? Nein, das habe ich damals nicht geahnt und ich glaube auch keiner unserer Soldaten, der da tätig ist. Man muss allerdings an die afghanischen Streitkräfte andere Maßstäbe ansetzen und mit anderen Maßstäben messen, wie wir das hier bei uns tun. Die hatten eine 20-prozentige Abwesenheitsquote ihrer Soldatinnen, Absence without Leave, also unentschuldigtes Fernbleiben vom Dienst. Das ist da je nach Erntezeitsaison, die da mehrfach im Jahr steigt, völlig normal.
Ja, man muss mit diesen Dingen umgehen. Dann, ich sag mal, de facto muss man sie dann auch weiter bezahlen. Man muss da mit ganz anderen, ich sag mal, Maßstäben messen, wie wir das getan haben. Wir haben im Norden relativ frühzeitig umgeschaltet auf dieses Train Assist Advice. Wir haben auch relativ frühzeitig Schulen gebildet, um sozusagen Hilfe zur Selbsthilfe zu geben. Also Train the Trainers, die Leute auszubilden, die am Ende für Nachhaltigkeit in den militärischen und Polizeistrukturen sorgen sollten. Da hatten wir den Eindruck, weil das nicht nur gut besucht wird, sondern auch gut angenommen in der Anfangszeit, dass das funktionieren kann. Deswegen glaube ich, ist das jetzt kein Grund zu sagen, das ist jetzt der richtige Ansatz, den muss man auch hinterfragen. Ich stelle es mir nur schwierig vor, das was eingangs Jamie auch gesagt hat, dass wir eine andere Armee hätten aufstellen können, als sie uns aus dem Westen bekannt war. Und mit welchen Methoden sollen denn die afghanischen Sicherheitskräfte gegen die Taliban vorgehen, wenn nicht mit den klassischen Mitteln, die das Militär einsetzt? Und das ist eben das, was wir versucht haben, denen beizubringen. Die Schwachstelle, die das hat und bis zum Ende hatte, ist, dass sie eben auf Technologie angewiesen war. Die wurde von der internationalen Schutztruppe und dann auch von Resolute Support bereitgestellt. Und die ist dann auch relativ schnell zusammengebrochen, als man sie sich selbst überlassen hat. Stichwort Luftwaffe, Stichwort Logistik. Und das sind halt Dinge, da muss man ansetzen. Und da hätte man nachhaltiger, nämlich auch länger in diesem Land bleiben müssen, um es vielleicht in die nächste Generation zu tragen und die daran zu gewöhnen, wie man so etwas organisiert. Ja, das war sicherlich zu früh und zu schnell. Jamie, Markus Laubenthal promotes the idea of staying longer in Afghanistan, or would have promoted the idea to stay longer in Afghanistan. What would be your option if you could choose right now? Would you say it was a mistake to leave that early, or would you say the honeymoon period maybe was a chance to withdraw, or 2011 after bin Laden was killed? What would be your way of doing it if only you had the option to? Thank you very much. First of all, let me congratulate you on your impeccable English, but also stress that I followed the German debate absolutely clearly. Okay. So no problem at all to follow in German, but thank you for nonetheless asking me the question. Sehr gerne. Look, there are essentially, to my mind, 5 conditions for a withdrawal from a major operation in which you've been engaged for 20 years with all of the human and economic costs that Francesca referred to a moment ago. First of all, have you constructed a viable political settlement? Not perfect, but at least where the parties have more reason to stay together than to fight. Number 2, have you constructed an effective regional framework so that the regional actors will work for stability rather than to rush in and undermine everything you've tried to do as soon as you leave? Do you have enough leverage on the regional actors to get them to cooperate? Number 3, have you created a viable humanitarian situation which is not going to produce a situation like today, according to the United Nations food program, where 2/3 of the population are at risk of starvation after your departure? And is that situation sustainable? Number 4, have you made sure that no threat to you from this country, the reason why we went there in the first place, Al-Qaeda, that's been referred to, is going to resurge? And number 5, have you constructed effective local security forces, which again are not perfect, but at least going to be able to deal with the local security situation and protect the government that you're leaving in place? Now, to my mind, none of those 5 conditions were met. And it was, to my mind, fairly obvious that none of those 5 conditions would be met, given the very precipitous circumstances of the withdrawal and the way it was conducted. And what we have now is somehow foreseeable. Now, I can fully take the point that nobody likes being in the situation of the little Dutch boy in the famous fairy story who's stuck there with his finger in the hole in the dike, more or less indefinitely, to stop the flood, and because it's not possible to repair the dike. But what was the strategic cost for us staying in Afghanistan? The going down. Unfortunately, not for the Afghans, that's true. But the Western troop casualties were going down. No NATO soldier was killed in the last 12 months or so. The first deaths, of course, were with the attack at the airport back in August. We had created a situation where girls were in school, women
on TV was going on. Life expectancy was increasing for Afghans. The public health system was gradually improving. The sort of indicators we'd built up, the GDP of the country was gradually improving, and so on. So, as was said earlier, the overall record was not so bad. The quality of the infrastructure, I mean, it was Afghanistan good enough, but right. And the third thing is that the Taliban clearly were not going to respect any kind of power sharing deal as they'd pledged up to. So the likelihood was that the Ghani regime would not survive. So to my mind, is Western strategy going forward about perfect outcomes? And if we don't achieve those perfect outcomes, then we accept going to the other extreme and we pull out? Or is Western strategy about recognizing important stakes? And even if we can't achieve very much, recognizing that sometimes for a strategist, upholding the status quo, keeping things as they are, is still a viable objective of strategy. So this is, I think, a point that has to be considered. You cannot simply justify withdrawal on the basis that you haven't achieved 100% of your success. Sometimes 20% of success is still enough, consistent with your strategic interest, to continue. If you look at the 19th century, when the Western forces were engaged all across the world, often it was for the protection of the status quo strategic interest, not to build Switzerland. And is that 19th century paradigm something that we need to come back to in the 21st century? I don't know the answer, but I think the question is a legitimate one. Danke sehr. Danke, Jamie. Ich würde jetzt gerne einmal öffnen für Fragen aus dem Publikum, und zwar einmal aus dem Publikum hier. Jana, eine Sekunde. Aus dem Publikum hier und einmal auch aus dem Publikum, das sich von außen übers Netz zu uns zugeschaltet hat. Und da habe ich eine Frage von Peter Herle, da gibt es ein paar Fragen dazu. Ich lese mal stellvertretend dazu diese vor. Er fragt, hat sich die internationale Gemeinschaft zu sehr auf Afghanistan konzentriert und dabei die Entwicklung in Pakistan außen vor gelassen? Gibt 1, 2 Fragen noch zu Pakistan. Jana, ich würde sie dir einfach mal so anbieten. Möchtest du diese Frage beantworten? Nein, ich möchte eine Frage stellen, deswegen hatte ich mich das gemeldet. Ist ja noch viel besser. Aber dann beantworten wir einmal kurz die Frage und dann bin ich dran. Pakistan, unterschätzt. Sarah Bressan, Franziska Stahl, Markus Laubenthal. Ich glaube nicht wirklich unterschätzt, aber natürlich ist es eine strategische Abwägung. Wo tut man was und wie geht man mit dem pakistanischen Staat zum Beispiel der auch nicht ein einheitlicher Akteur immer ist, wo man das Militär, die Geheimdienste, die Nachrichtendienste hat und die Regierung. Und das war auf jeden Fall, und so ehrlich muss man auch wahrscheinlich auch sein, auf Seite der NATO-Staaten an vielen Stellen eine bewusste Entscheidung, mit Pakistan so umzugehen, wie man umgegangen ist. Und das dann vielleicht zum Nachteil von Afghanistan in dem Fall. So ehrlich muss man das einfach sagen. Und wie es mit Pakistan weitergeht, ist es auch jetzt nicht so, dass Pakistan einen schwierigen Status hat, als irgendwie formal kein verfeindeter Staat, aber einfach ein Staat, wo es einfach grundsätzlich ein diplomatisches Tightrope ist. Die Frage, wie geht man damit um, jetzt auch damit, wo die Taliban wieder an der Macht sind in Afghanistan und mit der regionalen Stabilität. Die NATO hat glücklicherweise in dem jetzigen 2030 und dem Prozess für das neue strategische Konzept sehr stark erkannt, dass sie viel stärker mit Partnern zusammenarbeiten müssen in vielen Regionen, auch in Südasien. Und das wird sicherlich ein großes Thema sein, wie sich die NATO da zu Staaten wie Pakistan, aber beispielsweise auch Indien, was ja dann auch wieder eine schwierige Balancefrage ist, und versucht es eben aber auch diese Regionalstaaten gerade dazu zu bekommen, eine Verantwortung für eine Art von regionaler Stabilität und Sicherheitsarchitektur auch zu übernehmen, weil das wäre ja natürlich irgendwie ein Idealfall, wenn man sich nicht mehr von sehr weit weg darum kümmern muss, sondern wenn vor Ort stabile Lösungen gefunden werden. Ja. Ich wollte tatsächlich nur ausnutzen, dass ich nun mal hier oben sitze und ich wollte mich quasi davor mogeln bei der Reihenfolge der Fragen und eigentlich auch nur, weil Jamie diese Frage getriggert hat. Jamie, du hast ja von der Intervention Fatigue gesprochen. Ich glaube nicht nur wegen Afghanistan, sondern auch wenn man sich die Bilanz von Libyen oder Irak anguckt, glaube ich, sind viele Leute, insbesondere in unserer Gesellschaft hier in Deutschland, der Meinung, dass diese Einsätze nicht wirklich Erfolg gezeigt haben. Also die Bereitschaft, diese zu unterstützen, wird ja sinken und gleichzeitig wird die Notwendigkeit, militärisch einzugreifen, wahrscheinlich nicht weniger werden. Du sagtest jetzt, und ich zitiere das, "The EU is likely to do most of the missions." Und
auf diesen Überoptimismus wollte ich jetzt mal einsteigen, weil auch bei der EU ja diese Intervention Fatigue durchaus vertreten ist. Und wenn man sich anguckt, was die EU da in den letzten Jahren gemacht hat, die Bereitschaft, Truppen zu stellen, ist ja bei den Mitgliedstaaten auch eher unterausgeprägt als überausgeprägt. Das Heavy Lifting, also die Missionen, die wirklich Wumms hatten, die sind auch schon eine Weile her, die GSVP-Missionen, die waren eher in den frühen 2000ern. Die EU beschränkt sich ja auch sehr auf Training, Ausbildung. Es gibt jetzt im Kompass Krisenmanagement als Schwerpunkt und den Willen, mehr zu tun. Aber wie siehst du das? Wie hoffnungsfroh bist du, dass die Europäer, die in der EU das machen? Und wie würdest du die Arbeitsteilung sehen zwischen EU und NATO im Bereich Krisenmanagement in der Zukunft? Und vielleicht auch eine Einschätzung von General Laubenthal. Gibt es dann so einer macht die Heavy Lifting, einer macht die kleineren Missionen? Oder wie wird das werden? Is it all right, General, if I go first, or do you want the General to go first? Please take it first. Okay, thank you. If I'd have known these questions were going to be so great and so deep, I would have declined the invitation to appear today. But too late now, right? Obviously, these are good questions. The first thing I would say is that, NATO has still got missions going. And so whatever's happened in Afghanistan shouldn't be an excuse to risk failure in the other missions. I mentioned Iraq already, where recently NATO expanded its training outside Baghdad to regional headquarters, taking on more of the job that was done by the United States. So let's not have an Afghan failure there. Let's learn the lessons in terms of how we foresee the future training and shape of the Iraqi armed forces, who are still under a great deal of domestic pressure, of course, from the Iranian militias, from the remnants of ISIS resurging, of course, there. So let's have a bit more focus. The NATO training mission in Iraq, at least in the Anglo-Saxon press, is very rarely in the news. So let's see exactly where we are there now, with clear benchmarks, objective benchmarks measuring success. And as I said, feed the Afghan lessons in, number one. Number two, what was NATO's first peacekeeping operation after the end of the Cold War? Bosnia. Everybody forgets about that, particularly as it was taken over by Operation Althea by the EU in 2004. But we all know today that the peace that NATO helped to construct in Bosnia, everybody remembers the saga of Srebrenica and the interventions, the Dayton Peace Agreement. We invested not so many lives, thank God, but a lot of troops and a lot of capital in that. But we see with what Milorad Dodik is trying to do at the moment in the Republic of Srpska, the increasing influence of Russia, the enormous number of people who now want to leave the country, that Bosnia is in a state of collapse. So let's not take our eye off the ball and risk undermining the successful operations that NATO has done in the past. Similarly with Kosovo, NATO is still in Kosovo, but the ability of NATO to move the process forward between Belgrade and Pristina is a Punkt null. The EU has taken that on, but again, can the NATO-EU partnership help to get that going? Because again, given the controversy, and I know as the NATO spokesman at the time just how controversial it was back in 1999, who wants to see Kosovo unravel? So we don't want to keep, if you like, a NATO intervention record in 5 years' time to be failure here, failure there, or what looked at the time to be a great success for the alliance, and which we trumpeted, to suddenly turn into failure at the end. So never take the eye off the ball. Continue to do the politics and the geopolitics, even once the military forces have left, are small. Now with the EU, well, there's been some quite good successes recently of NATO and the EU working together on operations. Piracy in the Gulf of Aden with the two missions, the coordination, the way in which the NATO, you know about this in Germany because you had the military lead, has been operating with Frontex in the Eastern Mediterranean with the migrant flows across from Turkey into Greece, the way in which NATO had tankers in the Central Mediterranean to help the EU Sophia mission, which was trying to deal with the illegal migration flows there. There's lots of ways in which you could consider that NATO can help the EU in Mali. I consider that this contract given to the NATO Supply and Procurement Agency in Luxembourg to provide logistics for the G5 Sahel
hell is the good way to go. These are not going to be big nation building such as Afghanistan in the future. They should be more manageable. But my sense is that NATO has got a lot to help the EU with military transport, with special forces, with logistic supplies, and so on, opening our centres. And I really hope, as I've said, that the strategic concept will send much more of a signal that NATO supports the goal of European strategic autonomy and is prepared to put its assets at the service of that mission, which may not be a NATO mission, but which overall serves Western security interests, and not cast this debate in the way that NATO officials, my successors, often cast it, which it's all about what the EU can do for NATO and its missions. It's got to be much more of a two-way street in the future. Yes, you're right, Ulrike, that the EU missions, 16 of them, are not on the scale of Afghanistan, but they're still worthwhile. President Macron has called Mali Europe's Afghanistan. That may be exaggerated, but certainly the jihadists who are forming there don't seem to me to be any less sinister than the ones that we're seeing with ISIL, Khorasan in Afghanistan at the moment. But my sense is that this is increasingly going to be the two big beasts of Brussels working together. Thank you for die gute Frage. Vielleicht eine Antwort, um ein bisschen den Reflex vorzubeugen, dass man jetzt denkt, das Engagement, was wir in Mali oder in der Grenzregion Mali und Niger betreiben, das ist zum Scheitern verurteilt, weil Afghanistan auch nicht geklappt hat. Ich glaube, es sind überall unterschiedliche Voraussetzungen. In Afghanistan war nichts, als man reinging. Es wurde alles aufgebaut nach westlichem Vorbild, zentralisierte Strukturen geschaffen. Zumindest in Mali und auch in Niger können wir auf Streitkräfte zurückgreifen. Deswegen können wir auch einen anderen Ansatz fahren, dass wir direkt dazu übergehen, sie auszurüsten, auszubilden und sozusagen zu beraten für den Einsatz. Da sind wir eigentlich schon einen Schritt weiter. Ich glaube, was wir gelernt haben, ist, dass wir jetzt auf einfache Mittel setzen. Wir überfordern sie nicht mit der Technologie, die Jamie zu Recht angesprochen hat, sondern wir geben ihnen einfache Mittel, die in der Region kaufbar sind, die in der Region instandsetzbar sind, an die Hand, um mit diesen Dingen zu arbeiten. Auch das ist niemals eine Garantie für den Erfolg, dass diese Streitkräfte ihre Aufgabe am Ende werden erfüllen können. Das hängt am Ende von der politischen Einbindung, von der Akzeptanz ab und dann natürlich auch den Möglichkeiten, die man mit den Opponents in der Balance sehen muss. Und in der Tat macht uns natürlich auch die Sicherheitsentwicklung dort in der Sahelzone insgesamt, macht uns die Sorgen. Wenn wir auf den EU-Ansatz schauen, glaube ich schon, dass da Chancen bestehen, nicht nur das EU-Battlegroup-Konzept weiterzuentwickeln, was wir ja haben, aber eben nicht sehr häufig zum Einsatz gebracht haben. Auch da investieren wir eine Menge Ressourcen, die wir durchaus hinterfragen müssen, wofür wir das tun, wenn wir sie nicht sinnvoll nutzen können. Auf der anderen Seite bietet die EU auch den Charme, eben die wirklich umfänglichen Mittel, die die Kommission zur Verfügung hat, eben auch mit dem Militär zu verknüpfen, umgekehrt das Militär in dieses politische Entwicklungskonzept einzubetten. Da sehe ich durchaus gewisse Chancen, die mit dem Kompass ja entsprechend auch aufgezeigt werden. Ja. Vielleicht kann ich da noch, wenn ich darf, noch reingehen, weil ich sowohl bei EU als auch Mali so ein bisschen die Innenperspektive kenne. Zum einen zu deiner Frage, Jana, übernimmt die EU dann letztendlich und die NATO wird irgendwie marginalisiert? Ich glaube nicht, weil wenn wir uns die Missionen im Detail anschauen, also ja, irgendwie 17 GSVP-Missionen, 11 militärische, aber gerade das sind total kleine Instrumente, wenn wir uns EUTM Mosambik angucken, Sollstärke für Dezember, also hoffentlich dann Dezember 140 Leute. Wenn wir die Logistik und so weiter rausrechnen, dann bleibt da eine Handvoll übrig, die tatsächlich Training vor Ort machen können. Also bisher fährt die EU mit den neueren GSVP-Missionen einfach einen sehr zugespitzten, schmalen Fußansatz, nicht den Light Footprint, aber eben sehr getailert, sehr extrem durch Brüssel auch gesteuert und sehr, sehr, sehr stark und natürlich mit einem eindeutig erkennbaren Einfluss auch der jeweiligen ehemaligen Kolonialmacht, also jetzt die Portugiesen bei Mosambik und so, das kann man alles nicht abstreiten. Von daher, glaube ich, gibt es da durchaus noch viel Raum, der auch von der NATO weiterhin eingenommen werden muss. Die Frage ist dann, wie Jamie auch schon sagte, wie man das Ganze sinnvoll verzahnt und vernetzt, aber ich denke insgesamt auch Thema Battlegroups. Wir würden alle gut daran tun, da die Synergien zu stärken und zum Beispiel ein Instrument wie die Battlegroups, was meiner Meinung nach insgesamt richtig ist, aber die halt auch mal wirklich einsatzfähig und deployable zu machen. Ich glaube, durch den strategischen Kompass kommt da jetzt durchaus ein Push. Der politische Wille ist gerade größer, als er in den letzten Jahren je gewesen ist. Die Frage ist aber immer noch, wie das dann tatsächlich in der Praxis umgesetzt werden kann. Und ich denke auch in Mali, also dieser Mali-Afghanistan-Vergleich, der ist gut und schön, der wird ja auch immer wieder referenziert. Ich denke, zu einem gewissen Grad hinkt der einfach. Aber ich denke, wenn wir heute sagen würden, wir ziehen uns aus Mali zurück, ähnlich überstolpert, wie wir es in Afghanistan gemacht haben,
Ich bin wenig hoffnungsvoll, dass die malischen Militärs, auch wenn sie toll ausgebildet sind, auch wenn das stärker lokalisiert ist und stärker angepasst ist an die Bedingungen vor Ort, aber dass die wirklich ein Interesse sehen würden, wenn es jetzt Kopf auf was auch immer steht, wenn es spitz auf Kopf, danke, steht, dass dann die sich hinstellen würden und sagen würden, ja, diesen malischen Staat, den lohnt es sich zu verteidigen. Da kenne ich aus meiner eigenen Zeit in Mali genug Situationen, wo sobald da irgendwie jemand drauf geschossen hat, da sind die alle abgehauen und die Autos, alle haben sich gewundert, warum die Autos dann sofort ohne Probleme übergeben wurden. Einfach, weil es diesen Staat, also es fehlt das Interesse, diesen Staat, was ist überhaupt dieser Staat, den zu verteidigen? Für wen? Wir gehen jetzt einmal ins Publikum, haben hier vor Ort eine Frage und ich bitte den Fragenden einmal ganz kurz sich vorzustellen. Ja, Daniel Lücking, ND der Tag. Herr General Laubenthal, wir haben jetzt eine gute Stunde gehört, wie sehr die internationale Gemeinschaft in Afghanistan versagt hat. Die Folgen dieses Versagens tragen diejenigen, die mit der internationalen Gemeinschaft kooperiert haben und von denen ein Großteil sich noch in Afghanistan befindet. Was sagen Sie diesen Menschen auch im Blick auf zukünftige Einsätze? Und was sagen Sie vor allen Dingen aktiven und ehemaligen SoldatInnen, die mit den Menschen vor Ort eng zusammengearbeitet haben und jetzt miterleben müssen, dass diese Menschen im Land zurückgelassen werden? Ja, Herr Lücking, ich fange mal mit dem zweiten Teil Ihrer Frage an. Also den über 93.000 Afghanistan-Veteranen sage ich, dass sie durchaus ihren Auftrag erfüllt haben, dass sie auch mit Stolz auf das blicken können, was sie da aufgebaut haben, denn es war nicht alles schlecht. Nochmal, man muss das immer vor den Rahmenbedingungen messen und die Rahmenbedingungen sind nun mal anders, wie wir sie mit unseren Maßstäben hier in Deutschland häufig beobachten aus der Ferne und dann eben auch zu anderen Schlüssen kommen. Ich sage den Menschen, mit denen wir zusammengearbeitet haben, die vor Ort sind, dass wir uns weiter um sie bemühen. Dieses Versprechen der Bundesregierung ist ja nun mehrfach bekräftigt worden, auch während der Evakuierung. Es wurde uns da schnell klar, dass wir eben nicht nur die deutschen Staatsbürger, die Anzahl der deutschen Staatsbürger, die zunächst eine geringe Zahl gewesen ist und dann explodierte das ja bis in einen fünfstelligen Bereich. Das war in der Zeit physisch einfach nicht zu schaffen. Deswegen ist das wichtig, dass diese internationale Gemeinschaft nicht sagt, okay, das Ding ist beendet, wir gucken auf China und auf Russland, auf ähnliche Herausforderungen oder Bedrohungen, sondern wir bleiben weiter konsolidiert an dieser Lage ran und verschaffen Möglichkeiten durch Diplomatie, auch mit den Taliban, auch unter sozusagen Nutzung unserer Möglichkeiten für die Unterstützung der Bevölkerung im harten Winter, dass wir Zugeständnisse bekommen, diese Menschen über Islamabad, über Doha, über von mir aus wieder von Masar-i-Sharif dann auch entsprechend dann zu uns zu holen, die diese Berechtigung haben. Ich gucke einmal ins Publikum, ob es da weitere Fragen gibt. Dann würde ich nämlich noch eine nehmen aus dem Publikum. Sehe ich eine Hand? Sonst nehme ich erstmal eine Frage, die wir hier haben, die einen ganz weiten Bogen spannt, aber auch ganz interessant ist, ohne Namen. Aber profitiert China von der Niederlage des Westens in Afghanistan oder entsteht hierdurch ein Brandherd, der zu einem Problem werden kann? Also die Überlegung, ob wir da sozusagen ein viel größeres globales Problem noch daraus entstehend haben, als wir es vielleicht ohnehin schon haben mit der Krise im Land selbst. Wer fühlt sich angesprochen, hat Lust, eine Einschätzung zu geben? Jamie nickt. Thank you. I think the Chinese were quite happy to see NATO in Afghanistan, as were the Russians, believe it or not. And before we had the return, of course, to the military competition with Russia after Crimea, the Russians did a great deal to facilitate NATO's stay in Afghanistan with transport links and with help with the counter-narcotics campaign. They even put money into a NATO trust fund to buy equipment for the Afghan National Army. So I think both Russia and China, paradoxically, given the situation today, were quite happy to see NATO look after this problem for them in a way that they didn't have to do it themselves, particularly after Russia's experience. I think the Chinese today are in a difficult situation. They've only given $30 million, not billion, $1 million so far to the humanitarian relief effort. Like Russia, they're adopting this very easy line that we broke the dishes and therefore we are the ones who should pay the billions in humanitarian aid to repair it. So they certainly don't seem to be taking responsibility there anytime soon. Of course, for China now, there is the problem of the Uyghur terrorism as they see it, and they've been working very actively with the Taliban to get assurances that the Taliban will crack down on that as hard as they'll crack down on ISIL.
They've of course got big investments in the country, particularly in the INAC copper mines. But for the time being, the dire humanitarian and instability doesn't allow them really to sort of seize on those assets. I think they'd like some kind of stability, if they could, purely so that they can develop the One Road, One Belt initiatives, the energy links, the transport links, the port to Quadar in Pakistan, which does require some kind of stability there. And I think they're more interested in stability than in the colour of the regime that provides that stability. But I don't think they're sort of, of course, publicly, like Russia, given the great competition in the ideological space now between the authoritarians and the democracies, they'll certainly love pointing the finger at NATO and the United States, but I think privately, I don't think they will see that their strategic situation has gained in any way because of NATO's departure. The problem is also the Taliban have now got a group of friends who are far less willing to give them money or who are themselves bankrupt, like Iran and Pakistan, than the people in the West who were the ones willing to invest in Afghanistan the most and who are now blocking all of the funds in the Federal Reserve Bank of New York. Danke, Jamie. Es gibt hier eine ganze Reihe Fragen, die nochmal an das anknüpfen, was General Laubenthal gerade gesagt hat, und zwar die Frage, wie man damit auch auf andere Einsätze oder wie man die Lessons learned auch auf andere Einsätze überträgt. Zu Mali wird gefragt, auch zu Kosovo wird gefragt, Auswirkungen. Ich würde es gerne einmal so formulieren. Gibt es denn Instrumente in den laufenden Einsätzen, wo Sie nach dem August vielleicht oder nach den Erkenntnissen des Abzugs aus Afghanistan gesagt haben, okay, da müssen wir vielleicht jetzt schon die eine oder andere Schraube verändern? Ja, ich glaube, der Evaluierungsprozess muss jetzt zunächst mal abgewartet werden, was an Ergebnis auf dem Tisch liegt. Wir arbeiten ja gerade an unserem eigenen Erfahrungsbericht, den wir dem Parlament vorlegen werden. Und aus diesen Sachen, die jetzt genannt wurden, das deckt natürlich auch viel unserer Erkenntnis, unserer Lessons learned ab, oder identified ab, die wir hier gehört haben. Auf jeden Fall wird man sich von vornherein positionieren müssen, wie man mit Kräften umgeht, mit denen man dort vor Ort zusammenarbeitet. Das ist ja hier schon angeklungen. Dafür gab es, glaube ich, keine Strategie in Afghanistan. Es gab keine Strategie für Afghanistan. Das ist etwas, was wir in der Einsatzvorbereitung und in der Zielbildung für solche Einsätze von vornherein mit bedenken müssen. Wir müssen uns sicherlich die Ambitionen überlegen, mit welchen Zielen wir da reingehen, was wir wirklich politisch, gesellschaftlich erreichen wollen, was an Veränderungen vor Ort möglich ist, und müssen genau diese Dinge adressieren. Und ich glaube, der Erfolg wächst wirklich auf der taktischen Ebene von unten nach oben. Wenn es den Menschen vor Ort hilft und sie davon überzeugt sind, dann kriegen wir Stabilität in die Gemeinde, wir kriegen Stabilität in den Distrikt, wir werden resilienter gegen Einflüsse von außen, auch von innen, zum Beispiel religiös fundamentalistischer Terrorismus. Und das ist ja eigentlich das, was wir erreichen wollen. Ich glaube, wir müssen zunächst mal schauen, wo haben wir solche Möglichkeiten vor Ort, in die wir investieren können und dann nach oben aufwachsen, bevor wir ein Ziel setzen. Wir machen ja jetzt komplett einen neuen Start raus mit allen Möglichkeiten nach unserem westlichen Vorbild. Ich glaube, das ist nicht das, was gelingen wird, sondern man muss das mit deutlich geringeren Ambitionen muss man an diese Dinge rangehen. Ich gucke nochmal zu Sarah Wasser, die vorhin noch was sagen wollte. Ist der Gedanke noch da? Ansonsten würde ich es mal so verkleiden. Was ist denn aus Ihrer Sicht das, was man jetzt sofort auf die laufenden Krisen, in denen auch vielleicht die Bundeswehr engagiert ist, anwenden sollte? Also ich glaube, das, was ich vorhin sagen wollte, der Satz, der mich immer am meisten stutzig macht, ist dieser, mit dem die Leute dort haben die Waffen fallen gelassen. Weil das ist so eine unzufriedenstellende Schlussfolgerung und das kann irgendwie auch nicht unser Ernst sein. Die Frage ist, war das wirklich so eine kolossale nachrichtendienstliche Fehleinschätzung? So brauchen wir da eine Debatte darüber. Ich meine, das ist in Deutschland nochmal eine ganz andere als in der NATO insgesamt. Die deutschen Nachrichtendienste sind unglaublich verschlossen und sehr wenig offen, was irgendwie Dialoge darüber angeht, welche Informationen es da gab, wie man gemeinsam arbeitet, wie man auch Ressort gemeinsam arbeitet. Herr Brose hat es eingangs gesagt. Das ist die eine Dimension, und die andere Dimension ist, die frage ich mich, es klang gerade an zum Thema Mali, ist man beim Thema Mali weiter? Ne? Also der Punkt, wird da dann weiter gekämpft für das, was man versucht aufrechtzuerhalten? Ich glaube, liegt so viel im Argen zu dem Thema Verständnis der Perspektive vor Ort und was will man erreichen, und auch Ehrlichkeit darüber. Es gab viele Punkte in dem Einsatz in Afghanistan, da war das Ziel nicht,
nicht maximal Leute vor Ort zu beschützen. Ganz das Gegenteil davon, sondern man ist Drohnenangriffe geflogen, die indiscriminate waren. Man hat irgendwie Geldkoffer verteilt dafür, wenn einem jemand einen Tipp gegeben hat, wo sich Al-Qaida-Mitglieder verstecken. So, das sind und sich dann am Ende dann quasi, also es ist richtig, sich darüber zu wundern und aufzuregen, wie mit den Ortskräften umgegangen wird, aber es gehört einfach zu der Ehrlichkeit dazu. Das war eine Invasion und eine Besatzungszeit und ein Krieg, den man in diesem Land geführt hat. Und da war nicht das Ziel, später kam dazu, ja, Mädchenschulen aufbauen und das wurde draufgesetzt, damit man sich vielleicht auch in der öffentlichen Debatte besser damit fühlt. Ja, wir machen hier eigentlich was Gutes, aber im Grunde genommen hat man einen Krieg geführt. So. Und das wurde in Deutschland lange auch so nicht kommuniziert. Jetzt ist die Frage, wie geht man damit in anderen Situationen um wie Mali, die nicht die gleichen sind, aber wo ich das Gefühl habe, dass an den ähnlichen Stellen nicht die komplette Ehrlichkeit und die Offenheit darüber herrscht. Und auch vorhin, als Sie gefragt haben nach dem Druck auf die Regierung, da dachte ich eigentlich, Sie fragen nach der deutschen Regierung, weil da ist es auch so, dass die Öffentlichkeit nicht besonders viel Druck macht. Es ist immer der Druck da, also ich meine, wir haben versucht, über Afghanistan zu reden die letzten 3 Jahre und es hat nie funktioniert, weil es hat niemanden interessiert, selbst als die Bundestagsmandate verlängert wurden. Und das darf einfach bei Mali so nicht weitergehen. Da braucht es auch einen Druck auf die deutsche Regierung, auf die deutsche Bundesregierung, mit dem Hinterkopfgedanken, dass sich die NATO als gesamtes NATO-Partnerstaaten einfach unfassbar unglaubwürdig machen mit dem Ansatz, den sie aktuell fahren, wie sie mit Auslandseinsätzen umgehen und wie sie mit Sicherheitsbedrohungen umgehen. Ich will vielleicht nur einen Satz ergänzen dazu, ist, dass das Militär natürlich sich nicht den Taliban entgegengestellt hat, aber es war nicht nur das Militär, was so reagiert hat, es waren im Prinzip alle Verwaltungsstrukturen im Land. Ja, die Polizei vor Ort, damit war keine Sicherheit mehr in den Distrikten, damit hat auch die Verwaltung sozusagen den Stift an die Seite gelegt und ihren Deal mit dem gemacht, von dem sie sich das Beste, das meiste an Sicherheit, an Profit, an Zukunft versprochen haben. Das ist der afghanische Pragmatismus. Also das war jetzt keine Sache, die man sozusagen die mit dem Militär begangen und dann so eine Schneeballreaktion ausgelöst hat, sondern es fand in allen Bereichen statt. Aber das ist doch eine super Antwort. Also ich finde, das bringt irgendwie eine Findung einer Antwort darauf schon sehr viel weiter, um einfach mal ehrlich zu sagen, da geht es um eine Überlebensstrategie der Akteure vor Ort, deren strategisches Kalkül sich absolut verändert in dem Moment, wo schon der amerikanische ehemalige Präsident das Abkommen mit den Taliban unterzeichnet und die dann nur darauf warten, so wie sich die Situation dann eben strategisch vollkommen verändert. Und dann aber, also ich meine, ich sage das nur deshalb, weil sowohl Herr Stoltenberg als auch Frau Merkel und so weiter haben sich alle hingestellt und haben gesagt, tja, so, jetzt haben die Waffen fallen gelassen. Wie kann das sein? So, und da glaube ich, Und das ist genau der Punkt, wo ich auch gesagt habe, da müssen wir die Wirkungslogik unseres Handelns halt wirklich hinterfragen. Weil es reicht eben nicht zu sagen, wir bauen hier die Sicherheitskräfte auf, egal ob es jetzt militärisch oder zivil, also Polizei sind. Das in Staaten, wo einfach auch kein Vertrauen in diese Institutionen besteht, weil weil auch niemand in der Bevölkerung je die Erfahrung gemacht hat, die Polizei ist für mich ansprechbar oder das Militär wird mich schützen. Diese Erfahrung, was wir in Deutschland, was wir in Europa in vielen Teilen haben, aber diese Erfahrung gibt es in Ländern wie Afghanistan, wie in Mali. Die gibt es einfach nicht. Die Interaktion mit diesen Akteuren ist primär, da wird mir Geld abgeknöpft, da muss ich noch was draufzahlen. Oder im schlechtesten Fall werde ich auch noch willkürlich Opfer von Gewalt. Und ich glaube, das ist so da müssen wir uns hinterfragen, ist es dann das Richtige, genau bei diesen Akteuren anzusetzen? Ich glaube, es ist nicht grundsätzlich falsch, aber wir müssen eben mehr machen. Auch der vernetzte Ansatz, das ist richtig, aber wir müssen weitergehen als das, was wir bisher machen. Und das ist natürlich schwierig, weil es da auch kein One-Size-Fits-All gibt und weil wir dann eben in das Nitty-Gritty auch der Gesellschaften reingehen müssen. Und das ist gerade natürlich aus Perspektive eines Verteidigungsbündnisses wie der NATO extrem far gestretched, keine Frage. Aber nur dann, wenn wir bereit sind, so weit zu gehen, nur dann kann unsere Wirkungslogik auch greifen. Und wir müssen unseren rechtsstaatlichen Ansatz dabei berücksichtigen, vor dem wir ja unser Verwaltungshandeln dort runterbringen. Da sind wir ja an Recht und Gesetz gebunden, und zwar unseres. Ja, das passt häufig nicht auf die Mittel, die gefordert sind, um dort vor Ort Wirkung zu erzeugen. Das ist extrem schwierig. Wie löst man dieses Problem? Ja, dass es am Ende sozusagen einen politischen Rahmen gibt, der bestimmte Dinge zulässt, aber auch deutliche Grenzen setzt, der vielleicht intensiver kontrolliert in kürzeren Abständen, der das auch diskutiert, der durchaus das auch transparent macht von vornherein. Ich sehe da eine echte Herausforderung, weil wir da sonst nicht weiterkommen.
Ich wollte eigentlich noch eine Schlussrunde machen. Ich finde, diese Schlussrunde hat sich eben in gewisser Weise schon automatisch ergeben. Deswegen wollte ich sie jetzt gar nicht unterbinden. Wir hätten noch Zeit für eine kurze Frage aus dem Publikum. Sollte die nicht da sein, da ist sie. Marina Kombaki, meine Kollegin. Mit der mache ich zusammen das Security Briefing. Marina, du hast das Wort. Vielen Dank. Danke Ihnen allen für den sehr gedankenreichen Austausch. Ich würde Sie, Generalleutnant Laubenthal, ganz gerne mal fragen. Sie haben eben erwähnt, die möglicherweise mangelnde kulturelle Kompetenz vor Ort. Ich würde Sie gerne fragen, wie beurteilen Sie denn die sprachlichen Fähigkeiten, die kulturellen Kompetenzen von Militärs und Diplomaten in Afghanistan? War das ausreichend? Hätte das mit Blick auf Mali mehr sein müssen? Muss da mehr getan, abverlangt werden, auch von den Institutionen hierzulande, um tatsächlich zu wissen, mit wem man es dort vor Ort zu tun hat und möglicherweise weniger abhängig zu sein von vielleicht auch interessengeleiteten Ortskräften? Ja, sehr guter Punkt. Vielen Dank für die Frage. Ich glaube, wir haben in dem Afghanistan-Einsatz und am Afghanistan-Einsatz am meisten gelernt für die Entwicklung unserer eigenen interkulturellen Kompetenz. Nicht nur was Einsatzberater vor Ort angeht, denn das ist eine völlig neue sozusagen Sparte gewesen im Militär, die wir beginnend mit den Einsätzen in Bosnien und Kosovo natürlich auch entwickelt haben, aber die eigentlich in Afghanistan eher zum Zuge kamen. Wir hatten auch vor Ort Menschen eingestellt, die für uns gearbeitet haben, die auch eine deutsche Staatsbürgerschaft haben, afghanischer Herkunft, die dann mit uns sozusagen auch als interkulturelle Einsatzberater vor Ort agiert haben, um genau dieses Gefühl zu vermitteln. Ich glaube, dass wir, wenn man das mal extrapoliert auf die strategische Ebene, uns mit den Ressorts gemeinsam, ob das jetzt über einen nationalen Sicherheitsrat passiert oder andere Institutionen, genau diese Dinge annehmen müssen, damit wir Strategien entwickeln, wie wir uns in den Regionen aufstellen müssen, um solche Einsätze zu beginnen, um nicht immer wieder überrascht zu werden von dem, was da passiert. Da kann man vielleicht auch mehr antizipieren, da kann man vielleicht auch mit Diensten zu besseren Ergebnissen kommen, wenn man das einfach zusammenbindet. Auch das sind wertvolle Informationen und wertvolle Ergebnisse, die da zusammenkommen können, um eben ein Lagebild zu haben, wie sich eine Region darstellt und was man tun muss und dann nicht im Prinzip in diese Dinge reinstolpern muss. Denn das sind wir ja in viele Einsätze, weil sie sich einfach entwickelt haben, ohne dass eine große Vorhersage da war. Und da muss man, glaube ich, auch ein bisschen fair sein. Ich glaube, das wird uns auch immer wieder passieren, dass wir Sachen eben nicht präzise voraussagen können, dass wir dann aber gefordert werden. Aber dann haben wir zumindest Strategien an der Hand auf der Basis einer sehr sinnvollen Auswertung unterschiedlicher Institutionen, unterschiedlicher Nationen auf unterschiedlicher Ebene, um dann zu sagen, hier wären Mittel, mit denen kann man dann arbeiten. Ich weiß, dass wir in der Einsatzvorbereitung unserer Kontingente, da war ich im deutschen Heer mal für verantwortlich, dass wir da sehr intensive Seminare gemacht haben auf allen Ebenen, auch unter Beratung von Wissenschaft, unter Beratung von entsprechenden ortskundigen oder regional kundigen Menschen, die versucht haben und auch gut versucht haben, uns auf diese Dinge einzustellen. Aber am Ende des Tages reicht es nicht. Wir sind ein Fremdkörper in diesem Land gewesen, immer. Wir wurden als solcher wahrgenommen. Deswegen kommt es eigentlich darauf an, dass wir auch eben absehbar wieder rausgehen. Auch das ist ja ein Zeichen für die Bevölkerung, zu sagen, jetzt sind sie soweit, sie haben die Möglichkeiten, das ist ein Stück weit resilient geworden oder self-sustainable und jetzt kann man ihnen die Verantwortung gerne übertragen. Das dachten wir eigentlich, würden wir mit dem Ansatz Train Assist Advice auch erreichen, zumindest für den Sicherheitssektor. Im politischen Bereich und Entwicklungsbereich kann ich nicht sprechen. Ich danke ganz herzlich General Laubenthal, ich danke ganz herzlich Sarah Bressem, ich danke Franziska Stahl und Jamie Shee in Brüssel für eine spannende Diskussion, an der wir, glaube ich, nicht alles gelöst haben, aber immerhin alles mal einmal angesprochen haben. Wir haben über viele Zeitpunkte diskutiert, über Ansprüche, über zu wenig und zu viele Konzepte, über zu viel und zu wenig Druck, über zu einfache und zu schwierige Waffensysteme und ich glaube, wenn wir eins mitnehmen aus diesem Einsatz oder aus den Fehlern dieses Einsatzes, dann, dass womöglich der nächste Einsatz auch wieder spontan vor der Tür steht und dass wir nur hoffen, dass wir besser darauf vorbereitet sind. Herzlichen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Ich übernehme mal wieder. Ich fand es unheimlich spannend, Ihnen und euch zuzuhören. Für mich hat das Panel nochmal gezeigt, wie wichtig es ist, dass wir oder dass die zukünftige Bundesregierung diese Evaluierung des Einsatzes wirklich ernst nimmt. Es gibt ja auch vielfach die Sorge, dass sich das versandet und dass wir quasi dann nicht darüber in einem Maße reden, wie es angekündigt wurde. Stichwort Sarah Enquete-Kommission.
Also wir müssen reden über den vernetzten Ansatz, was hat funktioniert, was hat nicht funktioniert. Ich finde, wir müssen auch sehr viel reden über Train und Assist, aber vor allen Dingen über Train und Equip. Die Frage, macht das grundsätzlich Sinn, dass wir in fragilen Staaten oder in fragilen Regionen Partner identifizieren, die wir quasi in die Lage versetzen, für die Sicherheit zu sorgen, und wie können wir garantieren, dass das nicht außer Kontrolle gerät? Das finde ich ganz wichtig, dass wir da weiter dranbleiben. Mich hat besonders gefreut, die positiven Worte zur EU. Jamie Shea, wir müssen nicht immer nur überlegen, was die EU für die NATO tun kann, sondern auch, was die NATO für die EU tun kann. Das hat mich sehr gefreut. Vielleicht in dem Zusammenhang auch, der Generalsekretär war ja sehr kritisch, was die quasi Entwicklung einer Rapid Reaction Force betrifft. Vielleicht kann man da auch nochmal überlegen, wie das eigentlich auch für die NATO eine gute Idee sein könnte. Also, spannendes Panel. Es wird nicht das letzte sein, was wir heute haben. Das nächste Panel, was wir heute hier auf der großen Bühne haben, ist um 15:20 Uhr. Es wird weitergehen zur Zukunft der deutschen Sicherheits- und Verteidigungspolitik. Wir wissen noch nicht so richtig viel. Die Verhandlungen sind ja so, dass die Beteiligten wenig erzählen, aber wir haben Christoph Heusgen gewonnen und Daniela Schwarzer, die ihre Einschätzungen mit uns teilen werden. Aber zuvor, insbesondere für unser Online-Publikum, übernimmt jetzt meine Kollegin Pia Vorhob. Sie ist Wissenschaftlerin in der Forschungsgruppe Internationale Sicherheitspolitik bei der Stiftung Wissenschaft und Politik. Sie wird ein Gespräch führen mit Daniel Weimert über transnationale Risiken und Herausforderungen, Cyber- und Desinformation, und mit Andrea Rotter. Andrea Rotter ist die Leiterin der Außen- und Sicherheitspolitischen Abteilung der Akademie der Hans-Seidel-Stiftung. Und da wird es um den Weltraum gehen. Also auch das sehr spannend. Wir schalten jetzt rüber zu meiner Kollegin Pia und sehen uns hier auf der großen Bühne dann wieder um 15:20 Uhr. Vielen Dank. Ja, herzlich willkommen im dritten Live-Talk dieser Tagung. Mein Name ist Pia Vorhob. Wie schon gesagt, bei mir im Studio begrüße ich recht herzlich Daniel Weimert. Hallo. Hallo. Der beschäftigt sich beruflich in allerlei Hinsicht mit dem Thema Desinformation. Er arbeitet im Moment bei Twitter, ist Mitbegründer der NGO Codetect, hat aber auch im Rahmen seines Mercator-Fellowships bei der NATO und beim Atlantic Council sich mit Desinformation beschäftigt. Und ich freue mich sehr, dass du heute da bist. Du sprichst ja heute, wie man so schön neudeutsch sagt, in Personal Capacity. Also fangen wir auch mal mit einer persönlichen Frage an. Warum ist denn Desinformation sozusagen ein Herzensthema? Ja, super Frage. Erst einmal vielen lieben Dank auch von meiner Seite. Ich freue mich total, heute hier sprechen zu dürfen und vielleicht ein paar Lösungen zu diesem Thema vorschlagen zu können. Ja, es gibt verschiedene Gründe, warum mich dieses Thema bzw. die Lösung zu diesem Thema interessiert. Zum einen glaube ich einfach, auf einer Makroebene sind digitale Herausforderungen eine der größten Herausforderungen für die Demokratie als System. Wir haben ja heute schon ganz oft gehört, es geht um Konflikte verschiedener Systeme, und ich glaube, dass das auch eine ganz große Rolle spielt in dem Bereich. Und auf einer persönlichen Ebene, ich komme auch aus einer Familie mit russlanddeutschem Hintergrund und habe deswegen schon sehr früh das Bewusstsein dafür bekommen, dass, ich sag mal, eine unterschiedliche mediale Rezeption von Inhalten durchaus auch eine unterschiedliche Medienrealität oder generelle Realität verursachen kann, und das natürlich auch die Debattenkultur beeinflusst, den Vertrauen in die Demokratie und auch so ein bisschen die Ideologie dahinter. Und ich glaube, dass das in anderen Diaspora- oder Teilcommunities Deutschlands und auch anderer demokratischen Staaten durchaus ähnlich ist. Und mit diesem Awareness, auch auf Neudeutsch jetzt, und diesem Bewusstsein für diese Teil-Community und diese Herausforderung, ist es für mich natürlich nochmal eine Herzensangelegenheit, hier Lösungen zu finden und hoffentlich da auch was positiv, wenn auch im Kleinen, irgendwann mal bewirken zu können. Ja. Das ist eine große Antwort. Ja. Also viele zentrale Stichworte sind schon gefallen. Der Systemkonflikt, bei Desinformation geht es um die Demokratie. Ich glaube, ich würde in dem ersten Schritt gerne noch mal einen Schritt zurückgehen. Dieses Panel hat ja eigentlich zwei sehr große Themen, Cyber und Desinformation. Genau. Vielleicht sagen wir noch mal ein bisschen, was haben die beiden, die ja transnationale Herausforderungen sind, gemeinsam, aber wo unterscheiden die sich auch? Also noch mal vorne angefangen. Das ist super wichtig, denn die beiden Themen sind riesengroß, und ich glaube, wir haben so ein bisschen die Tendenz, und das ist auch verständlich, diese digitalpolitischen Herausforderungen alle über einen Kamm zu scheren und zu sagen, okay, Cyber, Desinformation, alles, was sich sozusagen unter den oft diskutierten hybriden Bedrohungen abspiegeln lässt oder genau zusammenfassen lässt, könnte man praktisch einfach in einen
in einen Eimer tun und dann einfach zusammen bekämpfen. Dabei ist natürlich diese Herangehensweise viel, viel schwieriger und eigentlich müssten wir da viel differenzierter drauf schauen. Also wenn wir beispielsweise jetzt ganz klassisch über Cyber nachdenken, dann ist wahrscheinlich so das Erste, was uns in den Kopf kommt, eine Hacking-Attacke. Also man versucht sich irgendwo einzuhacken in den Account beispielsweise eines Politikers, einer Politikerin und versucht dann kompromittierendes Material zu sammeln, das dann wiederum gestreut wird, um ein gewisses strategisches Ziel zu erreichen. Da gibt es auch durchaus Überschneidungen zu Desinformation natürlich. Zum anderen denkt man oft an Cyberangriffe auf kritische Infrastrukturen. Und wie wir heute zum Beispiel schon gehört haben, auch von Jens Stoltenberg, dem Generalsekretär der NATO, kann eine Cyberattacke in einem gewissen Ausmaß natürlich, da ist auch, glaube ich, die Grenze ganz klar blurry, auch intentional blurry gelassen, Artikel 5 auslösen der NATO, also das Verteidigungsbündnis sozusagen. Und das ist bei Desinformation ja nicht der Fall. Wenn wir jetzt über Desinformation nachdenken, da geht es sehr viel mehr um die Beeinflussung, um die Manipulation öffentlicher Meinung zu einem gewissen Zweck. Und da befinden wir uns weniger nur in einem technischen Raum, sondern nochmal sehr viel mehr in einem psychologisch-sozial-gesellschaftlichen Raum. Das heißt, es gibt da ganz klare, natürliche Überschneidungen der Themen, also gerade wie der Cyberangriff, man hackt einen Account, Informationen werden geleakt, Informationen werden publiziert und die vielleicht noch mit so einem Hauch von Lügen versehen oder nochmal interessant gespinnt. Aber oft erfordern diese beiden Bereiche, Cyber oder Desinformation, sehr unterschiedliche Antworten. Und das merkt man eben auch bei diesem Artikel 5 Dilemma der NATO. Das eine kann es auslösen, das andere nicht. Und deswegen fokussiere ich mich jetzt auch tatsächlich jetzt in diesem Interview eher auf Desinformation, weil das sonst den Rahmen wahrscheinlich sehr stark sprengen würde. Genau, es sprengt ihn auch deshalb, weil wir ja wirklich ein bisschen eintauchen wollen in die Tiefe. Ich habe das in unserem Vorgespräch auch sehr genossen, dass du nochmal gesagt hast, es ist so notwendig, auch bei diesem großen Begriff Desinformation mal ein bisschen differenzierter zu werden. Also was fällt eigentlich darunter? Du hast gesagt, das sind bewusste Handlungen, Handlungen mit Intention. Man kann die ja nochmal unterscheiden. Sie haben auch vielleicht was zu tun mit Begriffen, die wir häufig hören in der Debatte, Hate Speech, Fake News. Vielleicht tust du uns den Gefallen und differenzierst nochmal so ein bisschen aus, worüber reden wir denn eigentlich, wenn wir über Desinformation reden und warum muss die NATO eigentlich besorgt sein? Warum ist das ein sicherheitspolitisches Problem? Ja, absolut. Ich glaube, wichtig ist zu sagen, dass es natürlich Desinformation schon immer gab und ich glaube, das ist auch allen bewusst, dass es irgendeine Art von Propaganda, das reiht sich ja in dieses Konzept ein, schon gab, aber jetzt natürlich im Digitalen nochmal eine neue Brisanz erfahren hat. Zum einen durch die digitale Beschaffenheit unserer Gesellschaft, also natürlich sind das soziale Medien, aber das sind auch journalistische Inhalte, pseudojournalistische Inhalte, Kommentarspalten, Blogs, aber auch Nischenplattformen, auf denen oft Radikalisierungsprozesse und Mobilisierungsprozesse stattfinden. Aber zum anderen sind es tatsächlich auch geopolitische Events, also die illegale Annexion der Krim oder beispielsweise auch die Präsidentschaftswahl 2016. Und der Grund, warum ich das sage, ist gerade, weil 2016 während der US-Präsidentschaftswahl der Begriff Fake News oft genutzt wurde. Und das ist zum Beispiel etwas, was wir in einer differenzierten Debatte eigentlich kaum verwenden. Also dieser Begriff hat in der Research Community sozusagen kaum Anklang gefunden und ist eigentlich eher ein Buzzword und ich persönlich würde es eher gleichsetzen mit dem Begriff der Lügenpresse. Es ist eigentlich sehr negativ behaftet, es ist sehr kritisch gegenüber den den etablierten Medien, entschuldigen Sie die Anglizismen. Auf der anderen Seite reden wir deswegen eher von Desinformationen, Missinformationen oder manche auch von Malinformationen. Was ist denn was? Genau, wichtige Frage. Generell ist die Intention unterscheidend und also das differenzierte Merkmal. Beispielsweise bei der Missinformation sind es falsch oder fehlinterpretierte Informationen, die ohne eine negative Intention geteilt wurden. Also beispielsweise aufgrund eines Fehlers. Ein Journalist, eine Journalistin hat einfach falsch recherchiert, beispielsweise. Wohingegen bei der Desinformation es um die bewusste Intention geht, falsch oder fehlinterpretierte Informationen zu streuen, um ein politisches, aber auch womöglich ökonomisches Ziel zu erreichen. Und bei der Malinformation, das ist jetzt vielleicht ein bisschen weniger wichtig für diese Diskussion, da geht es um korrekte Informationen, die aber strategisch gestreut werden zu einem gewissen Punkt, um etwas zu erreichen, sei es jetzt ökonomisch oder politisch. Das könnte man zum Beispiel mit dem Hacking, da sind Überschneidungen zum Hacking zum Beispiel gegeben. Aber interessanterweise, um sogar nochmal
weiter zu gehen, wenn es um soziale Plattformen geht oder zum Beispiel auch oft um Regierungen, die versuchen, etwas dagegen zu machen, gibt es auch noch den Begriff der irreführenden Information oder schädlich irreführende Information. Nicht, um das jetzt noch komplizierter zu machen, sondern nur, weil wenn es wirklich darum geht, Policies zu entwickeln und Instrumente gegen dieses Phänomen zu finden, es manchmal gar nicht so wichtig ist, was das Bewusstsein ist, also die Intention dahinter, war das jetzt gewollt oder ungewollt, sondern ob diese Information Schaden anrichten kann. Und diese Information kann manchmal auch Schaden anrichten, obwohl sie korrekt ist, aber einfach nur lückenhaft oder einen anderen Kontext vorgibt. Also dieser ganze Rahmen ist sehr komplex. Und oft werden dann auch Sachen hinzugezählt, die gar nicht so richtig dazu gehören, wie zum Beispiel Hate Speech, Hassrede. Und einer der größten Gründe dafür ist einfach, dass Hassrede auch gerade in Deutschland zu einem gewissen Punkt illegal ist. Das unterscheidet sich von Nation zu Nation. Aber bei Desinformation haben wir diese große Herausforderung und deswegen vielleicht auch nochmal eine Herausforderung für die NATO, ein Bündnis von meist demokratischen Staaten, dass hier rechtlich nicht einfach vorgegangen werden kann. Vielleicht darf ich da mal ganz kurz einhaken, ja, weil ich finde, das ist nochmal interessant zu sagen, auch wenn man das mit unterschiedlichen Termini bezeichnen kann, ja, also es geht um intentionale Informationen, die fälschlich verwendet werden, die sollen einen bestimmten Zweck erreichen. Und du sagtest ja selber, das ist für die NATO vor allem ein Problem, weil sie ein Bündnis ist von Demokratien. Und vielleicht nochmal 2 Worte dazu, warum sind Demokratien so besonders verwundbar für Desinformation und was glauben wir eigentlich auch, ist die intendierte Wirkung, die Desinformation sozusagen haben soll, ja? Dass man da nochmal so ein bisschen auf jeden das Bild Fall klar kriegt. Desinformationen sind für Demokratien schwierig. Also das Ziel von Desinformation, das hatte ich ja vorher schon versucht ein bisschen zu beleuchten, können ökonomische Natur sein, aber ich glaube, die NATO interessiert vor allem auch politische Ziele, wobei wir auch schon gehört haben heute den ganzen Tag, diese Kompartmentalisierung dieser verschiedenen Portfolios ist nicht mehr so einfach, das vermischt sich auch oft, aber generell ist das Ziel, etwas Politisches damit zu erreichen und eine Bevölkerung sozusagen von innen entweder zu schwächen oder zu einer gewissen Entscheidung zu bringen, also die öffentliche Meinung zu beeinflussen. Und der Grund, warum Demokratien da natürlich besonders anfällig sind, ist, weil wir auf einem offenen System, weil wir unser System auf einem offenen System beruhen oder auf ein offenes Konstrukt. Also beispielsweise, wenn wir an die Meinungsfreiheit denken, an die Pressefreiheit. Und das ist leider in diesem Fall nicht unbedingt unsere Stärke, sondern ein Einfallstor, eine Vulnerabilität oder auch, wie ich das mal genannt habe, die Achillesferse Demokratie. Weil wir natürlich nicht, glücklicherweise, in einem System leben, in dem man Informationen einfach zensieren kann oder den Zugang zu Informationen einfach mal stark beschränken kann. Und deswegen ist es für Demokratien besonders schwierig. Und Langzeitfolgen können sein, dass beispielsweise das Vertrauen in die Demokratie oder in demokratische Institutionen gemindert wird oder auch der gesellschaftliche Zusammenhalt in einer Demokratie stark angegriffen wird. Und man versucht da in vulnerable, Dispositionen hinein zu kommunizieren. Also wenn man weiß, es gibt bestimmte Communities in einer Demokratie, die eventuell besonders anfällig für gewisse Narrative sind, dann kommuniziert man da natürlich besonders gewisse schädliche Narrative hinein. Das meine ich damit. Das finde ich jetzt nochmal sehr interessant. Verwundbarkeit, also die Achillesferse der Demokratie wird nicht weggehen. Wir wollen gleich nochmal ein bisschen darüber reden, was ist die Rolle der NATO vielleicht auch in der Verteidigung dieser Achillesferse oder wo ist sie auch selbst nochmal davon betroffen. Trotzdem würde ich gerne noch mal in eine ganz andere Richtung davor gehen. Ist Desinformation nur ein Problem für Demokratien oder ist es auch eins für Autokratien? Und wenn ja, was für eins denn eigentlich? Das ist eine unglaublich wichtige Frage, weil ich glaube, dass sich unser Blick, und das kann ich auch verstehen, sehr stark auf Demokratien wendet. Also wir reden sehr viel darüber, wie werden wir eigentlich geschwächt, was können wir dagegen tun, wir sind das Opfer von Desinformation und wir müssen resilienter werden. Auch ein ganz wichtiger Begriff für die NATO natürlich. Aber ich glaube, worauf wir ein bisschen mehr Augenmerk legen müssen momentan, ist, dass im Rest der Welt, in autoritären Staaten, tatsächlich auch Gesellschaften unter diesem Phänomen, unter dieser Herausforderung leiden, Desinformation. Und nicht nur im klassischen Sinne, also dass diese Gesellschaften natürlich der Staatspropaganda ausgesetzt sind, sondern auf eine ganz perfide Art und Weise. Und zwar, dass autoritäre Staaten, die beispielsweise selbst Desinformationskampagnen lancieren in demokratischen Staaten, dann sagen, seht her, das Bedrohungspotenzial von Desinformation im Westen ist klar ersichtlich. Deswegen nehmen wir dieses Bedrohungspotenzial jetzt als Rechtfertigung, um im eigenen Land extrem restriktive Gesetze zu erlassen, die die eigene Bevölkerung in ihren Freiheitsrechten, Meinungspressefreiheit, Versammlungsfreiheit, extrem einschränkt.
Und das noch perfidere dabei ist, dass manchmal sogar Gesetze zur Grundlage genommen werden, die hier in demokratischen Ländern erlassen werden. Dann wird halt gesagt, wenn Staat X in Europa etwas gegen Hassrede tut mit dem Gesetz XY, dann können wir das ja auch tun. Nur dass dann natürlich Hassrede in dem autoritären Staat ihrer Wahl dann etwas autoritärer interpretiert wird. Und das ist etwas, worauf viel zu wenig Aufmerksamkeit liegt, weil gerade wenn wir darüber sprechen, wo ist die NATO 2030? Würde ich sagen, wo ist das offene Internet, also das global zugängliche Internet 2030? Immer mehr autoritäre Staaten versuchen, ich sage jetzt mal à la China oder Nordkorea, ein Modell anzustreben, wobei es eine Souveränität des eigenen digitalen Raumes anzustreben gilt. Und das ist natürlich nichts anderes, als Macht über den digitalen Raum zu bekommen in den eigenen territorialen Grenzen und auch über die Einflusssphären, die man meint zu haben. Und das ist natürlich super gefährlich, weil es autoritäre Gesellschaften über die Zeit, ob das jetzt zu 100% umgesetzt wird oder zu 50%, stark abkoppelt vom Rest der Welt. Und mich würde interessieren, wie das offene Internet 2030 aussieht. Haben wir verschiedene kleine digitale Kammern anstatt eines globalen Internets? Und was bedeutet das dann wiederum für die NATO? Das ist natürlich ein Wirkungsfeld, das wegfällt, wenn wir jetzt militärisch denken, aber natürlich auch demokratisch oder gesellschaftlich schwierig, weil dann der Austausch immer schwerer wird. Die eigene Staatspropaganda in autoritären Staaten wirkt noch mal stärker, weil es diesen Außenweltbezug nicht gibt. Und das ist ein Trend, der wirklich in den verschiedensten Ecken dieser Welt zu sehen ist, wo wir gerade noch so ein bisschen ein blindes Auge dafür haben oder so ein blinder Fleck von uns. Na, jetzt ja nicht mehr. Jetzt hast du schon mal ein Stück aufgeklärt, das ist auf jeden Fall gut so. Also eine interessante Frage für die NATO 2030, wenn sie sich in den Dienst stellen will, vielleicht auch für eine offene internationale Ordnung, nicht nur eine regelbasierte Ordnung, dann ist die Frage, gibt es das offene Internet noch? Eine ganz zentrale Stellschraube. Ich würde trotzdem gerne noch mal darauf zurückkommen. Ich sage jetzt mal so 3 Beispiele, 3 Länder, die wir sofort im Kopf haben, wenn wir über Desinformation reden, wo NATO oder NATO-Mitgliedstaaten sozusagen Gegenstand oder meinetwegen Opfer, finde ich ein schwieriges Wort, von Desinformation sind, sagen wir mal Iran, Russland, China. Sind die denn in ihrer Art und Weise, wie sie Desinformation benutzen, alle gleich oder wollen die eigentlich was anderes? Also wenn wir reden über intentionales Verhalten, ja. Wir haben wenig Zeit, insofern kriegst du 2 Minuten für diese große Frage, ja. Mit wem sieht sich die NATO da eigentlich gegenüber und was für Taktiken spielen da eine Rolle? Ich werde versuchen, so schnell wie möglich zu sein. Aber ein Disclaimer muss ich von vornherein machen, dass es bei Desinformationskampagnen immer das Attributionsproblem gibt. Es ist sehr schwierig herauszufinden, wer der Akteur dahinter ist. Dafür braucht man sehr viele technische Signale auch und selbst das ist nicht immer 100% sicher. Deswegen alles, was man dazu sagt, muss deswegen auch immer mit so einem Grain of Salt genommen werden sozusagen. Aber generell gibt es da ganz verschiedene Akteure und leider ist es auch so, dass das stark wächst. Also es ist leider nicht mehr nur so auf 1, 2 Akteure zurückzuführen. Und auch die Strategien, die diese Akteure benutzen, die durchaus unterschiedlich sein können, vermischen sich immer mehr. Also das nur als kleiner Disclaimer. Aber natürlich gibt es auch ein paar klassische Beispiele. Wenn wir jetzt an Russland denken, eher das klassische Desinformations-Troll-Szenario, wo man stark Negativ-Campaigning macht, versucht die öffentliche Meinung zu beeinflussen, indem man in vulnerable Gruppen hineinkommuniziert und Themen aufgreift, die ohnehin sehr disruptiv sind in der Gesellschaft. Dem gegenübergestellt China, die zumindest noch vor ein paar Jahren sehr stark weiße Propaganda propagiert haben und sozusagen eher positiv über das eigene System kommuniziert haben, anstatt andere zu attackieren. Oder zumindest nicht so offen. Was sich auch jetzt stark verändert hat mit Corona, das hat man auch gemerkt, dass sich da die Taktiken plötzlich ändern. Also das ist nicht mehr alles so 100% akkurat. Oder der Iran, der zum Beispiel oft Informationswäsche betreibt. Also ein Konzept, das sich der Geldwäsche so ein bisschen anreiht. Also praktisch der Versuch, Informationen, die eigentlich mal ganz klar aus einem propagandistischen Staatsmedium kamen, so lange in verschiedenen Medien zu replizieren, teilweise gleich, teilweise leicht abgeändert, bis die Originalquelle irgendwann verwischt. Weil der Artikel danach sozusagen immer nur die Quelle des Artikels davor zitiert. Und für den Nutzer, die Nutzerin, die dann keine Lust hat, 7 Ketten nach hinten zu recherchieren, wird das irgendwann nicht mehr ersichtlich, woher die Information eigentlich kam. Und vielleicht landet die Information sogar in den etablierten großen Medien und setzt eine Agenda. Also das sind ganz unterschiedliche Strategien, aber wie gesagt, das ist leider inzwischen ein wachsendes Portfolio, das sich immer mehr vermischt, als dass es so einfach einzukategorisieren wäre.
Stichwort wachsendes Portfolio, das ist leider schon die letzte Frage, die ich dir stellen darf, aber glaube ich, die trotzdem zentrale. Wir sind ja hier beim NATO Talk und du selbst warst ja auch in Riga beim NATO Strategic Communication Center of Excellence. Was ist aus deiner Sicht eigentlich die Rolle der NATO in diesem Feld, wie du so gesagt hast, ne? Ist nicht klassisch Artikel 5, betrifft die NATO, ist aber vielleicht kein klassisches Handlungsfeld. Was ist eine Rolle, die NATO einnehmen kann, einnehmen soll, was sie jetzt schon tut und was sie vielleicht in den nächsten 10 Jahren, wenn das jetzt unser Blickpunkt ist, ne, bis 2030 und darüber hinaus tun soll. Tatsächlich vielleicht eine etwas unpopuläre Meinung. Ich glaube, dass Desinformation und diese digitalpolitischen Themen eine Herausforderung ist, die sich sicherheitspolitisch äußert, aber nicht unbedingt eine ist, die man klassisch sicherheitspolitisch bekämpfen oder angehen kann. Das hört die NATO vielleicht nicht gerne. Vielleicht ist das auch ein Grund der Lähmung der NATO in diesem Thema bis zu einem gewissen Punkt. Das bedeutet aber nicht, dass die NATO nichts machen kann. Also ich glaube, dass das, was sie momentan tut, sehr wichtig ist, also praktisch das Phänomen zu verstehen und es zu erforschen. Und das macht ja unter anderem auch das Exzellenzzentrum oder auf Deutsch, das ist, glaube ich, das Kompetenzzentrum in Riga. Das ist unglaublich wichtig, zu verstehen, was sind die neuen Trends, was sind die technologischen Entwicklungen, um dann auch Streitkräfte auszubilden. Nicht nur natürlich in, wie diese Taktiken funktionieren, auch in den eigenen Vulnerabilitäten, also praktisch, für welche Narrative sind Streitkräfte in Litauen beispielsweise momentan eigentlich anfällig. Aber auch zum Beispiel Streitkräfte darin zu schulen, wie sie mit Daten umzugehen haben, weil viel über soziale Netzwerke, was geteilt wird, auch wieder zurückzuführen ist auf deren Stützpunkt beispielsweise. Also da, ich glaube, ein ganz großer Fokus liegt im Verstehen und im Bilden der eigenen Streitkräfte, aber natürlich auch die Forschungserkenntnisse, die gemacht werden, zum Beispiel in Riga, den Mitgliedstaaten auch wieder zurückzugeben. Aber tatsächlich, und das versuche ich so schnell wie möglich zu machen, liegt der Ball sehr stark, glaube ich, bei den Regierungen einmal, smarte Regulierungsversuche zu finden, nicht nur für Desinformation, sondern für das Ökosystem um Desinformation herum, politische Werbung, Transparenz, weil natürlich in einer Demokratie schwierig ist, nur gegen Lügen vorzugehen, aber auch strategische Kommunikation, da kann die NATO, glaube ich, auch etwas tun, zusammen mit Regierungen, also strategisch in Milieus hinein zu kommunizieren, bevor die Desinformation zu Impfung oder zu Corona kommt und nicht erst zu warten, bis die Desinformation kommt und dann versuchen, dagegen zu halten. Dann Gelder bereitzustellen für zivilgesellschaftliche Organisationen, wie zum Beispiel Codetect auch, weil ich glaube, dass Fact-Checking eine gesellschaftliche, zivilgesellschaftliche Aufgabe ist. Und letztens, und das ist mein abschließender Satz, Medienkompetenz zu schulen. Das ist super ausgelutscht, viele sagen das oft und ich glaube, es ist die einzige nachhaltige Lösung, denn die Taktiken wie Desinformation oder sagen wir, wie Bevölkerungen in 10 Jahren manipuliert werden, werden sich ändern. Die technischen Abilities, Fähigkeiten ändern sich. Medienkompetenz ist das Einzige, was dann nachhaltig dagegenhalten kann. Leute darin zu schulen, einen demokratisch-kritischen Blick auf Inhalte im Internet zu haben. Das ist meines Erachtens nach der Schlüssel zum Erfolg. Daniel, vielen Dank für diesen tollen Rundumschlag. Ich glaube, uns allen hast du beim Verstehen ein großes Stück weitergeholfen. Ich hoffe, es ist auf jeden Fall nicht unsere letzte Unterhaltung. Ich hoffe nicht. Und vielen Dank, dass du da warst. Und jetzt schalten wir rüber, sozusagen virtuell immer. Ich bleibe noch im Studio sitzen, krieg aber zugeschaltet meine Kollegin Andrea Rotter aus München. Andrea, kannst du mich hören? Hallo, ihr Lieben, liebe Grüße aus München. Ich kann euch wunderbar hören. Jetzt kann ich dich auch hören. Lauter machen. Ja, jetzt kann ich dich auch hören. Wunderbar. Vom Informationsraum springen wir in der zweiten Runde dieses Live-Talks in den Weltraum. Liebe Andrea, Referatsleiterin Außen- und Sicherheitspolitik bei der Hans-Seidel-Stiftung in München. Ich freue mich sehr, dass du da bist. Was die Herausforderungen sind, das haben wir ja jüngst sozusagen schmerzlich gelernt. Erst am Sonntag hat Russland einen Antisatellitentest gemacht, also mit einer bodengestützten Rakete einen ausrangierten Satelliten abgeschossen, dabei ein 1500 Teilchen Trümmerfeld generiert, das jetzt sozusagen als Weltraumschrottteppich da um die Erde saust und nicht nur die ISS, sondern auch andere Satelliten gefährdet. Die NATO hat das scharf verurteilt. Dennoch würde ich mal sagen, für viele klingt das ja auch immer noch ein bisschen abstrakt, ne? Das Weltall ist weit weg. Was hat so eine Trümmerwolke im Weltall eigentlich mit uns zu tun? Damit würde ich gerne anfangen. Andrea, wie würde denn ein Tag aussehen, an dem wir keinen Zugriff hätten auf die Raumfahrt oder in dem eine solche Trümmerwolke Satelliten im All beschädigt? Würden wir es merken? Ich glaube, wir würden das unglaublich merken. Ich glaube, das ist tatsächlich eine der wichtigsten Fragen, die man heute stellen kann, weil die wenigsten Menschen sich bewusst sind darüber, wie abhängig sie tatsächlich von weltraumgestützten Fähigkeiten sind. Das fängt im Privatleben an,
täglicher Wetterbericht, das Gespräch mit weit entfernter Familie, das abendliche Fernsehen. Auf der anderen Seite ist auch unsere globale Wirtschaft unglaublich abhängig von satellitengestützten Applikationen. Banküberweisungen, der internationale Aktienhandel, internationaler Personenverkehr. All das ist sozusagen ohne unsere Unterstützung durch den Weltraum heute nicht mehr wegzudenken und nicht mehr möglich. Ein Ausfall dieser Systeme würde also uns wortwörtlich lahmlegen, uns aber gleichzeitig auch der Möglichkeit berauben, für wichtige, dringliche Zukunftsfragen wie den Klimawandel Lösungen zu finden, weil auch Innovation und unsere Zukunftstechnologien mehr und mehr von Weltraum abhängig sind tatsächlich. Ja, vielen Dank. Also dann rückt der Weltraum doch relativ nah an die Erde, wenn du es so beschreibst. Die NATO hat das ja auch als wichtiges Thema identifiziert, als Sicherheitsthema, auch weil es eine militärische Bedeutung hat, sozusagen über diese Daseinsvorsorge, wie du sie gerade beschrieben hast, hinaus. Also in welcher Weise ist denn der Weltraum heute für militärische Operationen am Boden relevant? Interessanterweise muss man sagen, dass der Weltraum zuerst für das Militärische relevant war und dann erst in unser Zivilleben übergegangen ist. Also heutzutage ist eigentlich jede hochtechnologisierte Armee in ihrer operativen Handlungsfähigkeit vom Weltraum abhängig. Der Weltraum ist also ein sogenannter Strategic Enabler. Also Sachen wie globale, sichere Kommunikation, Ortung, Navigation, militärische Aufklärung oder beispielsweise auch Früherkennung, Frühwarnsysteme. All diese Systeme basieren auf weltraumgestützten Fähigkeiten und leisten so einen ganz wichtigen Beitrag zur nationalen Sicherheitsvorsorge. Vielen Dank. Jetzt wissen wir, warum wir so abhängig sind. So ganz, glaube ich, haben wir noch nicht durchdrungen, wie es um den Weltraum heute bestellt ist. Es gibt ja so ein ganz berühmtes Elton John-Lied, gab dazu auch jetzt einen großen Film, ne, mit dem Rocket Man. Der singt immer, er sei lonely out in space. Wenn ich richtig gelesen habe und mich sozusagen dir aufmerksam zugehört habe beim Vorgespräch, dann kann man sagen, stimmt ja eigentlich gar nicht mehr so. In einem Papier für die Bugs hast du jüngst geschrieben, der Weltraum sei crowded, congested und contested. Also vielleicht nehmen wir diese drei Begriffe für die Zuschauerinnen und Zuhörer nochmal auseinander und sagen, ne, der Weltraum ist also ein Ort, an dem es gerade geopolitisch richtig zugeht. In welcher Hinsicht denn? Genau, danke dir. Also was ich mit diesem crowded, contested und congested ausdrücken wollte, ist tatsächlich einfach, dass sich die Dimension Weltraum in den letzten Jahren unglaublich gewandelt hat. Also zum einen haben wir einfach wesentlich mehr staatliche, aber vor allem auch nichtstaatliche Akteure im Weltraum. Also durch den Wissenstransfer, durch die technologische Innovation, aber beispielsweise auch einfach durch sinkende Produktionskosten ist der Weltraum ein Stück weit demokratischer und globaler geworden. Gleichzeitig nimmt auch die Anzahl der Objekte im Weltraum stetig zu. Also früher waren die Satelliten ja immer sehr groß und sehr schwer. Heute geht der Trend eher zur Miniaturisierung, sprich die Satelliten werden immer kleiner und sogenannte Megakonstellationen, also sprich Verbände von tausenden kleineren Satelliten, die dann ein Satellitennetz bilden, das ist eher die Norm. Und all diese Entwicklungen werden dafür sorgen, dass die Anzahl der Objekte im Weltraum exponentiell steigen wird. Gleichzeitig ist natürlich, und das sehen wir in anderen Bereichen, in der internationalen Politik der Weltraum zunehmend auch ein Austragungsort für geopolitische Rivalität, wo die wesentlichen Akteure einfach um Vorherrschaft im Weltraum konkurrieren. Und das äußert sich sehr facettenreich. Da geht es um globale Machtprojektion. Es geht natürlich um Militärtechnologie, aber auch im wirtschaftlich-technischen Bereich konkurrieren Staaten zunehmend um diese Profite, die momentan in der sogenannten New Space Industrie einfach vorhanden sind und deswegen werden nationale Weltraumindustrien auch wirklich geboostet und gepampert, aber auch selbst zivile Forschungsprojekte haben heutzutage einen geopolitischen Hintergrund in vielerlei Hinsicht. Ich finde ja geopolitisch auch deshalb immer so ein schwieriges Wort, weil ich mich immer frage, reden wir jetzt nur über Russland und China? Ist das die neue Geopolitik auch im Weltraum oder müssen wir uns eigentlich da auch nochmal andere Akteure anschauen? Also verengt Geopolitik oder meint das sozusagen das Richtige in dem Kontext? Es verengt durchaus, weil einfach die großen Akteure heute die USA natürlich sind, Russland und China, aber gerade mit Blick auf diese Abhängigkeiten, diese militärischen Abhängigkeiten,
dient der Weltraum oder weltraumgestützte Fähigkeiten auch dazu, dass man zum Beispiel konventionelle militärische Unterlegenheit durch die Entwicklung von sogenannten Counter-Space Technologies, also durch Antisatellitenwaffen, ausgleichen kann. Und deswegen haben wir auch andere Akteure, beispielsweise wie Nordkorea oder auch Iran, die in dieser Hinsicht sehr aktiv sind, um einfach auch diese Benefits, die diese militärische Nutzung von Weltraum bietet, auch nutzen zu können. Also eine Reihe von Akteuren, zivil wie staatlich. Vor diesem Hintergrund, den du jetzt gerade hier wirklich sehr schön geschildert hast, ist es ja eigentlich nur folgerichtig, dass die NATO Ende 2019 den Weltraum als Operational Domain sozusagen benannt hat. Ja? Kannst du noch mal für uns schildern, was genau hat denn die NATO bislang entschieden und auf welche Fähigkeiten kann sie sich denn eigentlich stützen für ihre Entscheidung? Genau, also die NATO, muss man sagen, hat schon einige Entscheidungen getroffen, befindet sich aber noch am relativen Anfang einer ernsthafteren Auseinandersetzung mit dem Weltraum. Du hattest richtig angesprochen, 2019 hat sie den Weltraum neben Land, Boden, Land, See, Luft und im Cyberraum zum offiziellen Operationsgebiet erklärt. Man hat auch eine bis dato unveröffentlichte NATO Policy, also eine Art Strategie entwickelt. Beim letzten Gipfel tatsächlich wurde auch entschieden, dass Angriffe auf kritische Weltrauminfrastrukturen der Verbündeten tatsächlich auch den Artikel 5-Fall, also den Bündnisfall, auslösen können. Also das sind so diese graduellen inkrementellen Punkte, wo man merkt, dort wird strategisch neu über den Weltraum nachgedacht. Gleichzeitig hat man sich auch institutionell gewappnet. Wir haben ein Weltraumzentrum in Deutschland in Ramstein, wo es darum geht, die Weltraumaktivitäten der Alliierten zu koordinieren und auch einen Informationsaustausch zu gewährleisten. In Frankreich beispielsweise ist gerade ein Space Center of Excellence, also ein Exzellenzzentrum sozusagen, auch im Aufbau, wo es dann darum geht, dass wir Konzepte und Strategien entwickeln. Wenn du nach den Fähigkeiten fragst, ist es tatsächlich so, dass die NATO selbst über keine eigenen Fähigkeiten verfügt, aber daher auf die Fähigkeiten und auf den Beitrag der wenigen fähigen militärischen Weltraumakteure innerhalb der Allianz angewiesen ist. Ich würde gerne noch mal so ein bisschen, wenn du sagst, wir sind am Anfang der Auseinandersetzung der NATO mit diesem Thema, also wir befinden sozusagen auf einem Weg, noch mal so ein bisschen abklappern, wo kann der Weg hingehen, was für potenzielle Hürden sind auf dem Weg zu nehmen. Mich würde noch mal interessieren, ob du uns noch mal darstellen möchtest, ich fand es interessant zu sehen, ne, dass die NATO explizit sagt, ne, also mit defensiven Intentionen ist sie im Weltraum, sie hat nicht vor, Waffen im Weltraum zu stationieren. Die Amerikaner definieren den Weltraum ja durchaus als Warfighting-Domain. Dass sozusagen nicht alle Mitgliedstaaten das Gleiche wollen, ist für die NATO ja eher der Regelfall, nicht der Ausnahmefall. Aber trotzdem würde ich gerne noch mal fragen, was gibt es für unterschiedliche Perspektiven in der Allianz auf den Weltraum und sind die bedeutsam im Hinblick darauf, wo die NATO sich eigentlich hinentwickeln kann in diesem Bereich? Und ich glaube, da sprichst du gerade den wunden Punkt innerhalb der Allianz gegenwärtig an. Wie in so vielen anderen Bereichen, tatsächlich ist momentan die größte Herausforderung eine Konsensfindung unter allen 30 Mitgliedstaaten. Du hattest angesprochen, die USA definieren den Weltraum als Warfighting-Domain, also sprich als einen potenziellen Austragungsort beziehungsweise als einen Startpunkt für künftige Konflikte. So definieren das übrigens auch Russland und China, währenddessen diese Dimension des Weltraums in vielen europäischen Hauptstädten so noch nicht geteilt und beziehungsweise noch nicht verinnerlicht worden ist. Also hier muss man darauf achten, dass tatsächlich unterschiedliche Ansichten und damit einhergehen sind ja beispielsweise auch offensive Weltraumfähigkeiten gemeint, dass man hier sozusagen einen Konsens oder eine Brücke schlagen muss. Gleichzeitig ist auch diese Konsensfindung zusätzlich nochmal dadurch erschwert, dass es einfach sehr unterschiedliche Entwicklungsstufen innerhalb der Allianz gibt. Also beinahe jeder Verbündeter ist ein Nutzer des Weltraums, also nutzt weltraumgestützte Applikationen, aber die wenigsten sind wirklich fähige Weltraumakteure, sondern sind in ihrer Ausführung tatsächlich in großem Maße von den USA abhängig. Und da auf einen Konsens zu kommen, das ist ein erster wichtiger Schritt, in dem sich die NATO gerade befindet, aber das ist zugleich auch momentan noch die größte Herausforderung.
Mich würde nochmal interessieren, wenn du sagst, im Weltraum ähnlich wie in vielen anderen sozusagen Themen bei der NATO finden wir ein großes Fähigkeitsgefälle zwischen den USA und den europäischen Verbündeten. Gibt es denn mit Blick auf den Weltraum auch eine ähnliche Erwartungshaltung in Washington, dass Europa sich engagiert? Und wenn ja, worin genau besteht die eigentlich? Also sind es offensive Fähigkeiten? Wäre ich mir jetzt gar nicht sicher. Also worin sozusagen besteht die gegenseitige Wunschliste innerhalb der Allianz? Ich glaube, die Wunschliste wird in großer Hinsicht dadurch definiert, dass wir in Europa, wie in so vielen anderen Bereichen, was weltraumgestützte Fähigkeiten angeht, einfach von den USA abhängig sind. Und momentan, wenn man sich anguckt, inwiefern sich verschiedene Staaten auch innerhalb der Allianz wappnen, im Sinne von, welche Fähigkeiten werden denn überhaupt gerade angeschafft, dann gehen die tatsächlich eher in Richtung, das sind noch die Basics, also Weltraumlage, Space Situational Awareness. Wie können wir unsere Weltraumsysteme als kritische Infrastrukturen resilienter gestalten? Und das ist ein Prozess, der momentan auch innerhalb der NATO stattfindet. Und wenn ich an die Erwartungshaltung der USA zu sprechen komme, dann ist es tatsächlich auch ein Stück weit so, dass man sehr, sehr kooperativ ist. Also auch unter Donald Trump beispielsweise war der Bereich Weltraum also einer der Bereiche, wo die Kooperation wirklich forciert worden ist und internationale Partner trotz America First zurück an den Tisch gebracht worden sind. Also dort ist tatsächlich diese Erwartungshaltung, dass man einen Konsens findet, beispielsweise auch auf das Erstellen von gemeinsamen Prinzipien, Normen für ein verantwortliches Verhalten im Weltraum. Weil der Weltraum, das ist leider ein Bereich, der nur rudimentär völkerrechtlich geregelt ist. Und dort versucht man gemeinsam mit den USA und den NATO-Verbündeten einen Konsens zu erzielen, um eben die möglichen negativen Folgen einer, ich will nicht sagen Konfrontation im Weltraum, aber eines Weltrüstens im Weltraum oder mit Bezug auf den Weltraum zu unterbinden. Da würde ich doch gerne nochmal einhaken und nochmal fragen nach der Zukunft der Rüstungskontrolle im Weltraum und auch der Rolle, die die NATO oder ihre Mitgliedstaaten darin spielen können. Also vielleicht kannst du doch nochmal mit 1-2 Sätzen sagen, gibt es eine Militarisierung des Weltraums? Wenn ja, was sind sozusagen die 3, also woran misst sich das? Wie ist das im Moment geregelt? 1967, der Outer Space Treaty, ist es nur dieser Vertrag, der ein Update braucht, oder brauchen wir sozusagen völlig neue Ansatzpunkte? Genau, und ich glaube, das hat ja leider der russische Antisatellitentest auch demonstriert, dass wir einfach eine Regelung brauchen, was den Umgang mit dem Weltraum angeht. Vielleicht der erste Punkt, du hast von Militarisierung gesprochen, das ist eine der gewöhnlichen Fehlperzeptionen. Wenn wir zurückdenken zur Zeit des Kalten Krieges, schon dort wurde der Weltraum für militärische Funktionen genutzt, sprich der Weltraum ist schon längst militarisiert. Worum es jetzt tatsächlich geht, ist, dass wir versuchen, einen Rüstungswettlauf mit Blick auf sogenannte Antisatellitenwaffen, Counter-Space Technologies zu verhindern, um eine nachhaltige Nutzung des Weltraums gewährleisten zu können. Und dahingehend ist sozusagen das Bewusstsein notwendig, dass der Weltraum, so unendlich er auch ist, wie es ja immer bei Star Trek und Co. heißt, dass es für die menschliche Nutzung doch eine sehr limitierte, begrenzte Ressource ist, die beispielsweise wie durch Antisatellitentests, durch Weltraumschrott, also Space Debris, wirklich eingeschränkt werden kann. Und das Völkerrecht, der völkerrechtliche Rahmen, das ist in der Tat der Outer Space Treaty von 1967 und weitere Folgeabkommen, die in diesem Werk zusammengefasst werden. Aber wie gesagt, diese völkerrechtlichen Grundannahmen stammen aus den 60er und 70er Jahren und sind daher natürlich weit hinter die politischen und technologischen Entwicklungen gefallen. Das Problem, das wir momentan haben, ist tatsächlich, dass wir unterschiedliche Vorstellungen haben, wie können wir den Weltraum regulieren. Es gibt einen Vorschlag, einen völkerrechtlich bindenden Vertrag zu etablieren, um die Stationierung beispielsweise von Antisatellitenwaffen im Weltraum zu verhindern. Das war ein Vorschlag, der wurde gemeinsam durch Russland und China eingebracht, wird aber mehrheitlich von Europa und den USA abgelehnt, weil, und das ist der amerikanische und der europäische Ansatz, wir einen besseren
Zugang zum Weltraum haben, wenn wir Verhalten regulieren. Heutzutage alles, was wir in den Weltall, dass wir ins All schießen, kann eine potenzielle Waffe da sein. Deswegen plädieren die USA und Europa für verhaltensbasierte Ansätze, um sozusagen Prinzipien, Normen und Grundregeln für ein verantwortliches und vor allem für ein nachhaltiges Verhalten im Weltraum zu schaffen. Und da prallen noch Ansätze aufeinander. Und ich hoffe, dass das gegenwärtige internationale Momentum, das wir innerhalb der Vereinten Nationen finden, beitragen kann, um diese Ansätze doch ein Stück weit zu kombinieren. Vielen Dank. Das ist eine Hoffnung, die ich uneingeschränkt teilen würde. Ich finde, sie führt ja auch nochmal, du hast jetzt die Vereinten Nationen noch genannt, vielleicht nochmal zu dem letzten Punkt, den ich gerne ansprechen würde. Könntest du nochmal in Perspektive setzen, welche Rolle spielt die NATO im Hinblick auf Situational Awareness im Weltraum, im Hinblick auf die Abstimmung zwischen den Alliierten, sei es über die Lage im Weltraum, aber auch über die Position der Rüstungskontrolle. Das ist ja ein Baustein von ganz vielen Organisationen, die sich nicht nur im Weltraum tummeln, sondern sozusagen auch Koordinierung versuchen. Also wenn du nochmal hast eine knappe Minute nochmal einordnen möchtest, was du denkst, was ist die fruchtbarste Rolle, die die NATO einnehmen kann und wer tummelt sich dann noch so? Ich glaube tatsächlich, dass die fruchtbarste Rolle für die NATO momentan noch sehr basic ist, also sehr grundsätzlich als zentrales transatlantisches Forum, wo man einen Konsens über Bedrohungsperzeption, über Vorgehensweisen, über Ansätze der Rüstungskontrolle mit Blick auf den Weltraum entwickeln kann. Natürlich auch Informationsaustausch unter den Verbündeten, gerade wenn es um Weltraumlage geht oder auch die Resilienzmachung, die Resilienzbildung für unsere kritischen Weltrauminfrastrukturen. Aber man hat auch gesehen, dass beispielsweise die Amerikaner alternative Foren sozusagen gegründet haben, beispielsweise mit der Combined Space Operations Initiative, also wo man einen Kern, ein exklusives Format an wirklich fähigen Weltraumnationen zusammengebracht hat, wenn es um die Einsatzführung, Einsatzunterstützung geht, wenn es um Richtlinien in der Einsatzführung geht. Das ist ein sehr exklusiver Club, dem neben den Five Eyes-Staaten beispielsweise nur Frankreich und Deutschland angehören. Also ich glaube, die Rolle der NATO, da ist das Ambitionsniveau leider noch sehr, sehr gering ausgeprägt. Das liegt aber auch daran, dass man unter diesen 30 Mitgliedstaaten tatsächlich erstmal den Konsens schaffen muss. Und das hat natürlich dann auch, also ein starker transatlantischer Konsens hat natürlich auch eine große Reichweite und Tragweite, wenn wir in internationale Verhandlungen beispielsweise innerhalb der Vereinten Nationen gehen. Vielen Dank, Andrea, für dieses spannende und aufschlussreiche Gespräch. Wir müssen Schluss machen und schalten zurück in den Hauptraum zum nächsten Panel und hoffentlich sehen wir uns das nächste Mal in einem Studio mindestens gemeinsam physisch. Vielen Dank fürs Zuschalten. Wir sind zurück und live. Herzlich willkommen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer zu Hause an den Monitoren. Danke, dass Sie uns bislang die Treue gehalten haben. Ich hoffe, Sie haben die Breakout-Session während der Pause genossen. Wir haben uns hier an Bord auch gestärkt für die letzte Sitzung heute. Und es ist eine Sitzung, wo wir viele Gedanken zusammenführen wollen. Wir haben heute gesprochen über die Zukunft der NATO, aber auch über die Zukunft des Krisenmanagements, über die sicherheitspolitischen Herausforderungen durch Russland und durch China. Wir haben einen sehr eindeutigen Aufruf von Jens Stoltenberg gehört, was die Verteidigungsausgaben betrifft. Ein Appell an die nächste deutsche Bundesregierung bezüglich des 2%-Ziels, eine klare Aussage zur Beibehaltung der nuklearen Teilhabe. Und während der Konferenz hier und da wurde immer wieder Deutschland erwähnt als zentrale Macht im Herzen Europas. Wie diese zentrale Macht sich jetzt nun zukünftig sicherheits- und verteidigungspolitisch aufstellen wird, wissen wir noch nicht ganz, weil wir außer dem Sondierungspapier den Koalitionsvertrag noch nicht gesehen haben. Aber wir haben eine sehr illustre Runde von Expertinnen und Experten, die uns darüber mehr Auskunft geben können, wie sie die Lage beurteilen, was sie erwarten, vielleicht auch, was sie befürchten und wie sie das heute Gehörte und Diskutierte aus ihrer Sicht kommentieren. Und ich könnte mir niemand Besseren vorstellen, um diese Runde zu moderieren, als meinen Kollegen im Vorstand der Deutschen Atlantischen Gesellschaft, Werner Sonne, der schon viele unserer Veranstaltungen moderiert und wird auch dieses sehr große Panel mit Online-Beteiligung noch dazu bändigen. Und ohne weiteres übergebe ich jetzt an Herrn Sonne. Vielen Dank. Ja, ganz herzlichen Dank, Jana, Puglierin, für diese Einführung. Und in der Tat, wir sind heute die Letzten an einem langen, spannenden Tag
hier an Bord eines Schiffes, mit dem wir den ganzen Tag durch das Regierungsviertel hin und her gefahren sind, vieles dabei aufgenommen haben an Forderungen, an Beschreibungen. Und in diesem Regierungsviertel entsteht ja gerade eine neue, man könnte sagen, historische Regierung. Dabei fällt mir auf, dass wir im Wahlkampf fast nichts zum Thema Außen- und Sicherheitspolitik gehört haben und auch jetzt wenig oder fast nichts herausgedrungen ist, obwohl sicher hinter den Kulissen heftig auch über dieses Thema gesprochen worden ist. Aber im Vordergrund stehen ganz andere Themen, die Pandemie und natürlich der Klimawandel. Also, wir treffen hier heute auf eine ziemlich leere Seite und werden alle gemeinsam versuchen, die ein bisschen mit Inhalt zu füllen, mit dem Blick nach vorn. Denn unser Thema ist ja deutsche Außen- und Sicherheitspolitik, der Blick in die Zukunft. Den wollen wir jetzt tun mit einem hochqualifizierten Panel, wie nicht anders zu erwarten, hier bei uns auf dem Schiff, nämlich mit, ich fange bei Ihnen an, Christoph Heusgen. Das ist ein Mann, der wie eigentlich kaum jemand in Berlin die Dinge von innen und von außen kennt. Warum innen? Weil er nämlich von 2005 bis 2017 an der Seite von Angela Merkel ihr sicherheitspolitischer Berater war und nicht nur Berater, und ich darf sagen, Herr Heusgen, auch der Gestalter ganz stark an Merkels Seite der deutschen Außenpolitik, und dann von 2017 bis 2021, also bis vor wenigen Wochen, dann unser Botschafter bei den Vereinten Nationen war und da den Blick nach außen auf Deutschland gehabt hat, und dazu werden wir ihn auch gleich intensiv befragen. Dann gehen wir jetzt nach Frankfurt, nämlich zu Professor Daniela Schwarzer, ein sehr bekanntes Gesicht hier in Berlin durch ihre langjährige Position als die Direktorin bei der Deutschen Gesellschaft für Auswärtige Politik. Herzlich willkommen, Frau Schwarzer, hier bei uns in Berlin auf dem Schiff. Und Sie leiten ja jetzt im Augenblick die Open Society Foundation in Europa. Wie gesagt, ein herzliches Willkommen an Sie. Dann haben wir hier bei uns ein bewusst ausgewähltes junges Gesicht, nämlich von unserer stattlichen Jugendorganisation, der JATA, die wir, und darauf sind wir wirklich auch ein bisschen stolz, in den Reihen der Deutschen Atlantischen Gesellschaft haben, nämlich Christina Forsbach. Herzlich willkommen an Sie. Auf Ihren Blick kommen wir später hier bei uns. Dann zu meiner Rechten sitzt Heiner Braus, Generalleutnant an D und vor allem beigeordneter Generalsekretär der NATO, also viele Jahre die rechte Hand von Generalsekretär Stoltenberg, den wir heute Morgen hier gehabt haben. Herzlich willkommen an Sie, Herr Braus. Und last but not least, ich kriege das schon auf die Reihe, nämlich Herr Bose, auch der Mitgastgeber und Präsident der Bundesakademie für Sicherheitspolitik. Herr Bose, auch an Sie ein herzliches Willkommen. So, jetzt wollen wir mal versuchen, den Blick in der Tat von außen nach innen zu tun. Herr Heusgen, wie gesagt, man hat wenig hier gehört bei uns über Außen- und Sicherheitspolitik, aber Sie umso mehr in New York bei dem Weltforum. Wie hat man Deutschland in den letzten Monaten gesehen, in den letzten Monaten von Angela Merkel und vor allem auch mit dem Blick nach vorn? Ja, es ist in der Tat ein großer Kontrast zwischen dem, was wir hier im Wahlkampf erlebt haben oder nicht erlebt haben, nämlich was die Außen- und Sicherheitspolitik in der Diskussion im Wahlkampf anbelangt und ich will mal sagen, den Erwartungen von außen. Denn in den letzten Jahren, Deutschland war in den letzten 4 Jahren, davon 2 Jahre im Sicherheitsrat der Vereinten Nationen, also in dem Gremium, das für Frieden und Sicherheit, für die Bewahrung von Frieden und Sicherheit weltweit zuständig ist. Und wir haben das in einer Zeit erlebt, in dem China immer selbstbewusster wurde, in dem Russland seine Aggressivität, was wir ja schon in der Ukraine gesehen haben, auch an anderen Orten sehr deutlich hat werden lassen, von Syrien bis Libyen und darüber hinaus. Und wir haben wir waren im Sicherheitsrat unter der
Präsidentschaft in den USA von Donald Trump, der von eigentlich ein bekennender Anti-Multilateralist war, also jemand, für den die Vereinten Nationen nicht besonders wichtig war. Und was ich gespürt habe in diesen 2 Jahren oder überhaupt in New York war, dass sehr viel Augen auf Deutschland gerichtet waren. Deutschland als viertgrößte Volkswirtschaft der Welt, Deutschland, was sich schon in einen großen Namen auch in der Vereinten Nationen dadurch gemacht hat, dass wir immer den Multilateralismus, also die Zusammenarbeit bei der Lösung von Problemen uns auf die Fahne geschrieben haben und auch dadurch, dass wir zweitgrößter Zahler des ganzen UN-Systems sind, auch unter Beweis gestellt haben. Angela Merkel war ein ganz großer Faktor. Sie hat einen Ruf gehabt in der ganzen Welt und diese Faktoren haben dazu geführt, dass uns von allen Seiten in Europa, in Asien, auch in Afrika viele gesagt haben, jetzt ist eine Situation, wo Deutschland mehr Führung übernehmen muss. Ihr seid wir sehen euch als die Garanten des Multilateralismus, dass man an der internationalen Rechtsordnung festhält, an einer starken Vereinten Nationen. Und das sind Erwartungen, auf die jetzt eine neue Bundesregierung, die natürlich mit der Pandemie, mit Klima sehr viele Erwartungen an sich gerichtet sieht. Aber die Erwartungen von außen sind enorm hoch und ich hoffe sehr, dass die neue Bundesregierung darauf vorbereitet ist und auch entsprechend dann bereit ist zu agieren und auf diese Erwartungen dann auch positiv zu antworten. Ja, Frau Schwarzer, wenn Sie sich das hier anhören, riesige Erwartungen in New York, sind wir nicht dabei, unter Umständen mit dieser neuen Regierung uns da zu überheben und können wir diese Erwartungen wirklich erfüllen? Und um es auf den Punkt zu bringen, wenn ja, dann wie? Also ich denke, es ist völlig klar, dass die neue Bundesregierung eine sehr große außenpolitische und europapolitische Herausforderung vor sich hat. Und wenn wir uns daran erinnern, wie die letzte Bundesregierung damit im Koalitionsvertrag umgegangen ist, dann wissen wir vielleicht noch, dass das erste Kapitel im Koalitionsvertrag sich mit Europa beschäftigt hat. Ich würde sagen, der jetzige Koalitionsvertrag müsste noch weitergehen und eigentlich Europa mainstreamen und damit auch außen- und sicherheitspolitische Fragen, die wir ja selten oder gar nicht alleine beantworten, sondern gerne im Konzert der Europäer besprechen und natürlich im Rahmen der NATO voranbringen. Und ich glaube, es ist diese Anerkennung, dass Innen und Außen nicht nur im Bereich der Sicherheit sehr, sehr stark miteinander also zerfließen. Die Grenzen sind im Prinzip kaum noch aufrechtzuerhalten, wenn wir über Sicherheit und Verteidigung nachdenken. Und das trifft auch ganz viele andere Politikfelder. Und von der Bundesregierung ist meiner Ansicht nach zweierlei gefordert. Einmal eine klare Definition von politischen Prioritäten, dann aber auch ein Umdenken in der Art und Weise, wie wir unser außenpolitisches Handeln gestalten. Und das hat aus meiner Sicht wiederum 2 Dimensionen. Einmal die Frage, wie kommt die neue Bundesregierung, wie versetzt sie sich selbst in eine Lage, dass sie ressortübergreifend, antizipierend, außenpolitisch sich stärker aufstellt, als das bei der Vorgängerregierung der Fall war, weil sich das internationale Umfeld weiter verändern wird. Es werden sich Trends nicht umkehren, die auch schon in den letzten 4 Jahren eine große Herausforderung waren. Dazu gehört die größere Bedeutung von autoritären Regimen. Dazu gehört die Veränderung von Konflikten, wie wir sie in unserer Nachbarschaft sehen, wie wir sie auch mittlerweile im Inneren der Europäischen Union sehen, das Thema hybride Kriegsführung. All das sind Entwicklungen, die werden nicht weggehen. Der Großmachtswettbewerb zwischen den USA und China und die Herausforderung für Deutschland, für Europa, sich sehr klar zu positionieren als im politischen Westen und dennoch ein Staat, der natürlich wirtschaftliche Offenheit gegenüber China weiter halten möchte. Also, um all das hinzubekommen, ist meiner Ansicht nach im Regierungshandeln nötig, dass man zum einen antizipierender und strategischer wird und zum anderen wirklich noch stärker, als das bislang der Fall ist, über diese Herausforderungen nachdenkt und ressortübergreifend arbeitet. Ich vermute, mit der jetzt zusammenkommenden Koalition werden wir nicht unbedingt einen sehr stark aufgewerteten Bundessicherheitsrat sehen. Aber ich denke, was ganz wichtig ist, dass andere Mechanismen gefunden werden, um das darzustellen. Und ich sagte eben, ich sehe diese Herausforderung auf 2 Ebenen. Deutschlands europapolitisches Handeln muss letztendlich auch darauf ausgerichtet werden, dass die EU vor diesen Herausforderungen sich besser positionieren kann.
Die EU ist immer da stark, wo Kompetenzen übertragen wurden. Das betrifft insbesondere natürlich ihre internationale Rolle als Handelsmacht. Im Bereich der Außenpolitik und Verteidigung kennen wir alle die Schwächen der Europäischen Union. Und die Ambition ist hier sicherlich nicht auf Vergemeinschaftung zu hoffen, aber auf stärkere europäische Kooperation, um als ein europäischer Pfeiler innerhalb der NATO einen größeren Beitrag zu leisten. Da muss die neue Bundesregierung Mitführerschaft übernehmen und das kann sie und sollte sie gemeinsam mit Paris tun. So unterschiedlich auch die Vorstellungen sind, wie genau das passieren soll. Wenn diese beiden Staaten das nicht zusammen voranbringen, dann wird meiner Ansicht nach nicht der nötige Erfolg gebracht werden für die Europäer. Und die Franzosen übernehmen am 1. Januar die Ratspräsidentschaft der Europäischen Union, werden einen Verteidigungsgipfel während dieser Zeit durchführen. Und das ist eine ganz wichtige Aufgabe schon in den ersten Monaten, dass Paris und Berlin, wenn die Bundesregierung im Amt ist, hier eine gemeinsame Herangehensweise entwickeln. Ja, vielen Dank, Frau Schwarzer, für diesen Input. Und da sitzt zu meiner Rechten gleich der richtige Mann, wenn Sie mehr Europa verlangen in der Sicherheitspolitik. Heiner Braus, wie gesagt, war der beigeordnete Generalsekretär der NATO für diese Sicherheitsfragen, hat die selber wesentlich mitgestaltet. Und Herr Braus, wie soll das gehen? Also ich meine, wir hören immer diese Appelle. Ja, Europa muss mehr tun in der Außen- und Sicherheitspolitik und da ist die NATO und dann gibt es immer den Konflikt. Einerseits, ja, mehr europäische Verteidigung und so und dann sagt die NATO, aber bitte nicht zu viel. Also wie soll das zusammengehen? Ich glaube, wir Europäer haben gar keine andere Wahl. Und das ist klar geworden. Er hat nicht nur aus den engagierten Appellen von Generalsekretär Stoltenberg, sondern auch besonders aus dem ersten Panel. Die internationalen Beziehungen gestalten sich nach den Prinzipien, Gesetzen der beginnenden Großmachtkonkurrenz zwischen Chinesen und Amerikanern und dabei auch Russen. Die Amerikaner orientieren sich, ob wir das wollen oder nicht, strategisch auf den Fernen Osten. Das ist ihre Hauptherausforderung aus ihrer Sicht. Das hat Konsequenzen für die NATO und für die Europäer. Die NATO muss dafür sorgen, dass der euroatlantische Raum stabil bleibt, was übersetzt heißt, sicherstellen, dass die Abschreckung und Verteidigung gegen Russland funktioniert. Und innerhalb der NATO müssen die europäischen Nationen viel mehr tun, damit sie die Amerikaner entlasten können, aber für die gleiche Stabilität sorgen, die alle wollen. Das bedeutet, die Europäer der NATO in erster Linie, das ist mein Credo, müssen sich zusammenraufen und ein glaubwürdiges, modernes, hocheffizientes Streitkräftekontingent selbst stellen und organisieren, als europäischer Pfeiler in der NATO. Aber wichtiger Punkt, Entschuldigung, wenn ich Sie an der Stelle unterbreche, weil da draußen die Leute ja immer, wenn sie Europa hören und Verteidigung, immer sagen, europäische Armee. Das ist doch eine Illusion. Nein, das ist keine europäische Armee, sondern ein Pool of Forces, ein Streitkräftekontingent innerhalb der NATO, also die Summe, aber organisch zusammengefasst der Streitkräfte der einzelnen europäischen Staaten, die zusammen mit den Amerikanern nicht alleine und gegen sie handeln sollen. Zunächst in der NATO meine Position, aber gleichzeitig wäre das sozusagen das Reservoir an modernen Streitkräften, die die Europäische Union nutzen kann und soll, für autonome Operationen und Missionen im Krisenmanagement. Das ist für mich die organische Verbindung zwischen dem, was die Europäische Union will, anstrebt, aber auch können soll, und dem, was wir in der NATO nach wie vor brauchen. Herr Brose, wenn Sie das hören und Sie sind ja so vom Anspruch her auch ein Think Tank für die Bundesregierung, wie soll das zusammengehen, Europa und die NATO in der Realität? Was ist da tatsächlich möglich? Also wir sagen, und die Rhetorik ist etabliert, wir sagen Single Set of Forces, es gibt diese Kräfte, die Fähigkeiten nur einmal und man kann sie da oder da einbringen. Ich sehe es so, dass was jetzt gefordert ist und was auch von den Amerikanern, glaube ich, mit Unterstützung finden würde, eine stärkere europäische Identität in der NATO ist. Wir brauchen nicht Gerede darüber, sondern wir brauchen Fähigkeiten, organisierte Fähigkeiten, die von den Europäern
eingebracht werden und die ihnen dann auch eine stärkere Stimme in der NATO verleihen. Denn nur die Rhetorik von dem europäischen Pfeiler ist nett, aber wenn dahinter nicht Fähigkeiten stehen, die praktisch zur Verfügung gestellt werden können, dann führt das nicht zu einer wirklichen Stimme, die mitredet. Das ist, glaube ich, wichtig für die Balance in der NATO, denn eine NATO, wie wir sie aus der Vergangenheit kennen, wo ein Staat, Amerika, vorneweg geht und führt und andere Staaten, darunter insbesondere auch Deutschland, froh ist, dass andere führen und dass Amerika führt und wir ohne viel Nachdenken dahinterherlaufen können. Diese NATO sollte es nicht mehr geben und gibt es, glaube ich, auch nicht mehr nach Trump. Das sind jetzt einige Überlegungen dazu. Manches andere wurden schon kluge Sachen gesagt. Ich glaube, würde nochmal aus meiner Erfahrung unterstreichen, die Situation, dass von Deutschland mehr erwartet wird, mehr Führungskraft erwartet wird. Ich habe es an anderen Enden der Welt erlebt, etwa in Bagdad, wo im Irak ganz klar Deutschland einer der ganz großen Ansprechpartner war und ich mich wunderte, warum das da so ist und in Deutschland das keiner merkt. Da gibt es große Diskrepanzen. Also jeder, der mal als Botschafter im Ausland war, wird das, glaube ich, berichten können, viele zumindest. Und was Frau Schwarzer gesagt hat, was die Mechanismen hier in Deutschland angeht, so glaube ich auch nicht, dass die Lösung jetzt ein stärkerer Bundessicherheitsrat ist. Ich glaube, dass man aber auch diese Möglichkeit durchaus gehen sollte. Das wäre eine stärkere administrative Unterstützung der Zusammenfassung unserer Ressourcen. Man braucht das auf politischer Ebene und auf der administrativen. Auf politischer Ebene sind es eher die Parteien, eher die Koalitionsrunde, vielleicht ein Kanzler mit 1 oder 2 Vizekanzlern, die das zusammenfassen. Das braucht man natürlich, weil da ist die politische Macht. Aber sie brauchen auch, wenn ich das sozusagen als Beamter mal pro domo sagen darf, sie brauchen auch eine administrative Unterstützung von solchen zusammenfassenden Prozessen, die mehr eine Politik aus einem Guss ergeben und die uns damit erst international auch führungsfähig machen. So, dann wollen wir dieses Thema mal in aller Kürze abräumen, weil das ja immer wieder aufpoppt. Wir fangen an mit Ihnen, Frau Schwarzer. Sie haben es selber intoniert. Jetzt hätte ich gerne eine Antwort. Brauchen wir diesen viel zitierten Bundessicherheitsrat oder wie immer das Kind heißen soll? Brauchen wir das? Sollen wir das haben? Muss die neue Regierung das einführen? Bitte kurze Antworten hier in die Runde. Wie man es nennt, ist tatsächlich nebensächlich. Was wir brauchen, ist meiner Ansicht nach ein Gremium, wo die Ressorts, die relevant sind für bestimmte Fragen, und das kann sich durchaus über die Zeit auch mal anders zusammensetzen, gemeinsam Positionen festlegen, die dann durchhaltbar sind und die Deutschland ein strategischeres Handeln erlauben. Und ich bin völlig bei Ekkehard Brose, der gesagt hat, die Frage ist, wie man das auch unterstützt. Und ist das vielleicht sogar denkbar, dass man eine Art Generalsekretariat schafft für so eine Zusammenkunft, die nicht nur durch Beamte der unterschiedlichen Ressorts besetzt ist, sondern die Wissenschaft mit reinholt, Thinktanks, vielleicht sogar Zivilgesellschaft, um ein breiteres Bild der Entwicklungen zu bekommen, um so zu gewährleisten, dass unsere außenpolitische Diskussion vorausschauender wird. Und einen anderen Punkt möchte ich noch ansprechen. Wenn wir und das steht ja im Sondierungspapier, eine neue oder eine deutsche Sicherheitsstrategie haben, ist die Frage, was macht man denn damit? Wen leitet die an? Und da sehe ich eine ganz große Aufgabe, in der Öffentlichkeit mehr dafür zu tun, dass wir ein gemeinsames Bewusstsein haben, was es heißt heute für einen Staat, überhaupt Sicherheit zu gewährleisten, dass es eine sehr umfassende Aufgabe ist, dass es etwas kostet und dass man politisches Commitment dazu braucht, über die Zeit diese Aufgabe überhaupt wahrnehmen zu können. Das würde uns sicherlich helfen bei der Diskussion über die Entwicklung unserer Verteidigungsausgaben. Es würde uns aber auch helfen, wenn in der einen oder anderen Krise Deutschland sich entscheidet, die Bundeswehr mit einzusetzen, dass insgesamt die Chance ergriffen wird, mit diesem vielleicht neuen Ansatz der nächsten Bundesregierung über außen- und sicherheitspolitische Fragen nicht nur strategisch nachzudenken, sondern auch zu kommunizieren, dass wir in der innerdeutschen Diskussion ein größeres Bewusstsein dafür schaffen, nicht nur, dass es größere Erwartungen an Deutschland gibt und wir größere Verantwortung haben, sondern dass wir ein sehr viel größeres Eigeninteresse haben angesichts der veränderten Sicherheitslage rund um uns herum, dass wir uns stärker einbringen und auch langfristig ein verlässlicher Partner sind. Herr Heusgen, Sie waren ja, wie gesagt, 12 Jahre lang direkt an der Seite von Angela Merkel und haben ganz wesentlich
die deutsche Außen- und Sicherheitspolitik mitgestaltet. Und wenn Sie diese Forderung, die ja immer und immer wieder kommt, jetzt hören, ist das eine gute Sache? Ich meine, unter Ihnen und an der Seite von Angela Merkel, muss das immer wieder betonen, ist ja ganz stark die deutsche Außenpolitik ins Kanzleramt gewandert. Machen wir uns da nichts vor. Also, wäre das ein Mehrwert? Auf jeden Fall. Also ich kann Frau Schwarzer und Herrn Brose nur zustimmen. Wir müssen bei den immer diffuser werdenden Bedrohungen, müssen wir unsere Kräfte bündeln. Ein nationaler Sicherheitsrat wäre das Ideale. Wir müssen nun mal allerdings mit den politischen Realitäten zurechtkommen. Also in den 12 Jahren oder 16 Jahren, in der Angela Merkel Bundeskanzlerin war, ist es ja auch nicht gelungen, einen nationalen Sicherheitsrat hinbekommen. Haben Sie den denn gewollt, Herr Heusgen? Also natürlich haben wir ihn gewollt. Es ist nur so, wir müssen einfach es ganz klar sehen, was heißt ein nationaler Sicherheitsrat? Es heißt, dass dann in der Realität auch es tatsächlich abgebildet ist, was sich in der Praxis entwickelt hat, nämlich, dass der Regierungszentrale, dem Kanzleramt, eine größere Verantwortung, mehr Zuständigkeiten dann auch und mehr Macht zuwächst. Und in einer Koalitionsregierung ist es sehr schwierig. Das ist wenn unterschiedliche Parteien das Außen-, das Verteidigungs-, das Entwicklungsministerium besetzen, dann werden die sich sträuben dagegen, dass es zu einer Bündelung der Macht kommt. Aber es macht absolut Sinn. Wir sehen ja in Großbritannien, wir sehen das in den USA, dass es sowas gibt, weil man die verschiedenen Faktoren zusammenfassen müssen. Die Bedrohungen sind wir haben hier Cyberangriffe, ja. Da ist das Innenministerium muss dabei sein. Wir haben, was in den deutschen Medien aus meiner Sicht eigentlich überhaupt nicht die Beachtung gefunden hat, die es finden sollte. Vor 3 Tagen hat es zum ersten Mal eine militärische Übung sozusagen, um es milde auszudrücken, im Weltraum gegeben. Die Russen haben einen Satelliten abgeschossen. Haben die Chinesen auch schon mal gemacht. Aber in diesem Ausmaß und was das auch, ich habe irgendwo gelesen, dass die internationale Raumstation, die Astronauten mussten irgendwie in einen Notraum, weil man nicht wusste, ob von den Hunderten oder Tausenden von Debris, von den Stücken, die dann rumflogen, vielleicht mussten sie die Station verlassen. Aber was das heißt an Möglichkeit jetzt im Weltraum, wovon wir ja abhängen, unsere ganze Logistik, in Europa, was das bedeutet an Herausforderungen. Wir haben gesehen, auch in Afghanistan, wo wir unsere Entwicklungspolitik über Jahre, über hunderte Millionen ausgegeben haben, aber irgendwie auf einmal werden wir wach und sehen, also das hat alles nicht funktioniert. Das muss zusammengehen. Wir müssen die verschiedenen Instrumente, die wir haben, militärisch und ziviles, müssen wir zusammenführen. Wie gesagt, ich glaube, das wird auch die Logik jetzt mit 3 Parteien wird sehr schwierig sein. Ich glaube immer noch etwas, was wir machen können, das ist, ich glaube, Frau Schwarzer hat es angedeutet auch, wir haben zwar keinen nationalen Sicherheitsrat, wir haben einen Bundessicherheitsrat. Und wenn ich bei den Koalitionsverhandlungen säße, würde ich sagen, dann lassen wir doch zumindest versuchen, diesen Bundessicherheitsrat, der im Wesentlichen zuständig ist für Exportkontrolle, Entscheidungen, in welches Land senden wir welche Waffen oder auch nicht, dass man den aufwertet, weil da die entscheidenden Ressorts drin sind. Und da könnte man durch häufigeres Tagen, durch eine Ausweitung der Tagesordnung auf diese Bedrohungen, die eben immer differenzierter werden, immer komplizierter werden, dass wir da als Regierung dann wirklich von einem Blatt singen. Aber in der Tat, aber Sie haben es ja selber gesagt, seien wir realistisch. Ein solches Gremium würde Machtverlust bedeuten und der Kern der Politik heißt Macht. Wer hat welche Macht, an welcher Stelle? Das würde also bedeuten, Außenministerium, Verteidigungsministerium, alle müssten Macht abgeben. An wen? Ich meine, es würde doch dann auf das Kanzleramt noch stärker zulaufen. Also man kann es ja auch ausgestalten, wie zum Beispiel in Großbritannien es ausgestaltet ist, wo der nationale oder der Vorsitzende des Nationalen Sicherheitsrates nicht im
dort in Downing Street, sondern außerhalb angesiedelt ist und eine unabhängige Persönlichkeit, die also nicht direkt aus dem Kanzleramt kommt oder aus dem Premierministeramt kommt. Aber natürlich muss der Bundeskanzler dann den Vorsitz führen. Also es wird schon eine gewisse natürlich Machtzusammenwandlung kommen. Aber das ist da in der Praxis schon so. Die großen Entscheidungen werden doch auf Gipfeln, auf NATO-Gipfeln, auf EU-Gipfeln, auf G20, G7-Gipfeln, das ist doch mal nur so. Dann lassen wir doch vernünftig sein und sagen, okay, wir wollen als Deutschland so aufgestellt sein, dass wir wirklich mit unserem ganzen Instrumentenkasten die Verantwortung übernehmen können wir. Und da kann jeder Einzelne sich dann trotzdem profilieren. Ich glaube, da ist ein bisschen eine Angst, dass man dann, alles geht nur beim Kanzler. Nein, der Kanzler hat so viele Aufgaben. Er muss dann die großen Entscheidungen treffen, aber anschließend geht es ja um die Umsetzung. Und da kann sich wirklich jeder Minister, jede Ministerin auch profilieren. Also da sollte wirklich mal diese Ängste im Interesse Deutschlands überwunden werden. Herr Braus, Sie hatten ja den NATO-Hut auf viele Jahre und nicht unbedingt den deutschen Blick. Wäre es für Sie ein Mehrwert gewesen, wenn es ein solches Gremium gegeben hätte, also wenn Sie bei der NATO eine Telefonnummer sozusagen gehabt hätten, um mit Kissinger zu sprechen, wo Sie hätten anrufen können? Hier muss ich zweigeteilt antworten. Ich selber stimme völlig dem zu, was Christoph Heusgen eben ausgeführt hat. Und zwar aus objektiven Bedingungen. Die sicherheitspolitischen Herausforderungen sind so komplex, dass eine Zusammenfassung der beteiligten Kompetenzfelder im Interesse Deutschlands und der deutschen Interessenvertretung, auch in den internationalen Organisationen, aus meiner Sicht eine Notwendigkeit ist. In der NATO habe ich das nicht gespürt direkt, denn in der NATO sind die Botschafter, die Vertreter in den verschiedenen Gremien, der verteidigungspolitische Berater in meinem ehemaligen Ausschuss, die agieren auf Weisung der Hauptstadt. Und die Weisung, davon geht man immer davon aus, sind in der Hauptstadt abgestimmt. Und da hat bisher auch bei verteidigungspolitischen Fragen und nicht bei militärischen Fragen, bei verteidigungspolitischen Fragen das Außenministerium die Feder geführt. Und die Erwartung ist klar, dass das Außenministerium mit dem Kanzleramt und mit dem Verteidigungsministerium und allen anderen, die da zuständig wären, sich abstimmt und eine einheitliche Position Deutschlands darstellt. Auch wenn man gewusst hat, dass es zu verschiedenen Fragen unterschiedliche Auffassungen in der Regierung gibt. Aber in der NATO erhält man eine Stimme aus einer Hauptstadt. Gut. Herr Brose, in aller Kürze, wir haben noch so viele andere Themen. Wenn Sie das hören, also Nationaler Sicherheitsrat im erweiterten Format, Daumen rauf oder runter aus Ihrer Perspektive? Naja, Daumen rauf, keine Frage. Ich glaube auch, es ist wichtig, viele der Modalitäten, die Herr Heusgen angesprochen hatten, sind ja dazu da, denen den Weg zu ebnen, die die Befürchtung haben, dass sie da irgendwie über den Tisch gezogen oder vom Kanzleramt dann saniert werden mögen. Das muss nicht so sein, man kann es eben auch so machen. Ich will einen konkreten Vorschlag noch machen, der in dieselbe Richtung geht, aber ein bisschen andere Inhalt hat. Wir haben für Einsätze für die Bundeswehr, brauchen wir immer ein Mandat, das beschlossen wird vom Kabinett und dann in den Bundestag geht, vom Bundestag verabschiedet wird. Das ist der Weg. Es ist meines Erachtens traurig, dass es immer nur dieser militärische Teil ist, der den Weg geht. Man könnte sich doch vorstellen, dass die Bundesregierung, wenn sie zu Mali zum Beispiel so einen Entschluss fasst, dass sie auch zu anderen Bereichen, zur Diplomatie, zur Entwicklungszusammenarbeit, zur Polizeizusammenarbeit ähnliche Beschlüsse fasst. Die müssten nicht vom Bundestag in demselben Sinne wie der militärische Einsatz abgenickt werden. Aber sie würden deutlich machen, dass dieser militärische Einsatz in einem Kontext steht von allen möglichen anderen Politiken, die auch eine Art Billigung durch die Bundesregierung haben. Und das wäre etwas, was sehr gut ergänzen würde, die Existenz eines Sicherheitsrates, weil sowas würde man dort besprechen, dort vorbereiten. Gut, und jetzt bringe ich mal Christina Forsbach an dieser Stelle in die Diskussion ein. Sie vertritt eben die Youth Atlantic Treaty Association, also die JATA, das ist die Jugendorganisation der Deutschen Atlantischen Gesellschaft. Sie haben am Wochenende ein international besetztes Seminar und haben schon mal unter Ihren jungen Mitgliedern herumgefragt, was die wichtigsten Punkte sind, die wichtigsten Erwartungen an die Regierung und was sind sie? Ach so, genau. Also vielen herzlichen Dank, dass wir auch als JATA hier präsent sein dürfen. Wir haben eine Umfrage
durchgeführt unter den Teilnehmerinnen und Teilnehmern des Seminars und praktisch gefragt, und das sind so 2 Impulse, die ich jetzt ganz gerne mal aufs Panel bringen möchte. Vieles ist aber auch tatsächlich, Herr Brose hat es angesprochen, geht es um Fähigkeitenentwicklung, geht es um vorausschauende Entscheidungen. Wir haben zum Beispiel gefragt, was denkt ihr, muss Deutschland ob Deutschland einen angemessenen Beitrag in der NATO leistet. Also denkt ihr, Deutschland leistet einen angemessenen Beitrag oder eben nicht? Da haben die meisten gesagt, dass der deutsche Beitrag eigentlich noch nicht ausreichend ist. Also wenn man jetzt das von einer Skala von 1 bis 10 sich anschaut, dann lagen die Meinungen so bei der 7, wenn das 10 das höchste ist. Das würde ich ganz gerne mal einwerfen, praktisch so als Idee, was denkt die Jugend? Und das Zweite war, dass wir gefragt haben, was ist eigentlich so deine Vision für eine neue deutsche Außen- und Sicherheitspolitik mit Blick auf die neue Koalition? Da kamen auch viele Fragen oder viele Punkte, die jetzt auch im europäischen Kontext wichtig sind. Also eine stärkere deutsche Beteiligung bei der Entwicklung von gemeinsamen europäischen Verteidigungsfähigkeiten. Und der zweite Punkt, der auch kam, war eben eine schnelle Entscheidung bei Rüstungsentscheidungen. Also wieder auch mit dieser vorausschauenden Sichtweise. Ja, vielen Dank. Also soweit die Erwartungen aus der jüngeren Generation, die natürlich, das muss man sagen, nicht zwingend repräsentativ für alle jungen Menschen sind, sondern für junge Menschen, die sich für deutsche Außen- und Sicherheitspolitik interessieren. Das ist klar. Frau Schwarzer, ja, fangen wir also mit diesem berühmt-berüchtigten 2%-Ziel an. Darum geht es ja im Kern. Also was sollte ins Lastenheft der neuen Ampelkoalition reingeschrieben werden in dieser Frage? Aus meiner Sicht, dass wir ein klares Commitment im Rahmen der NATO eingegangen sind und dass es auch Aufgabe der nächsten Bundesregierung, wie auch der jetzt endenden, ist, dieses Ziel zu erfüllen. Nun gibt es da auch andere Interpretationen, die gerne in Berlin vorgebracht werden, die sagen, ach ja, mit dem Geld, das ist ja gar nicht so wichtig, es geht um Fähigkeiten, Herr Hausgen. Ja, aber das eine schließt das andere ja nicht aus. Also ich meine, es geht natürlich um Fähigkeiten. Wir sind jetzt stolz darauf, dass wir eine Fregatte dann durchs südchinesische Meer geschickt haben, was ich sehr gut finde. Aber wenn man dann gleichzeitig sieht, wie viel Hunderte von Schiffen China hat, wie viel die Fähigkeiten Russlands, der USA sind und was wir dagegen aufzubieten haben. Es geht um Fähigkeiten. Wenn wir die Fähigkeiten aufbauen, die wir brauchen, wir haben das in Afghanistan gesehen, wir waren als Deutsche, als Europäer nicht in der Lage, einen Flughafen wie den von Kabul zu sichern. Das mussten die Amerikaner machen, damit wir unsere Leute rausbringen können. Das sind Fähigkeiten, die aus meiner Sicht fundamental sind, dass wir eine schnelle Eingreiftruppe haben, dass wir aufklären können, dass wir evakuieren können, dass wir medizinische Hilfe bringen können und so weiter. Und wenn wir diese Fähigkeiten haben, auch unserem Gewicht in der NATO angemessen, dann kommen wir auf die 2%. Also das widerspricht sich nicht. Fähigkeiten, ich sehe so ein bisschen diejenigen, die argumentieren, 2%, das ist ja 2% des Bruttosozialproduktes. Im letzten Jahr, als in Deutschland das Bruttosozialprodukt gesunken ist, wegen der Corona-Krise, standen wir auf einmal super da, weil wir bei 1,49% waren, also Richtung 2%. In diesem Jahr haben wir Wachstum und wenn wir weiter Wachstum haben, dann gehen die Zahlen runter. Also von daher das darf nur nicht als Ausrede gelten. Es geht darum, wir müssen das Ziel, 2014 haben wir hoch und heilig auf dem Gipfel in Wales besprochen, da war der jetzige Bundespräsident, war Außenminister, da hatten wir Frau von der Leyen als Verteidigungsministerin, die ist heute Kommissionspräsidentin, wir hatten die Bundeskanzlerin, alle haben gesagt, ja, wir stimmen dem Ziel 2% zu, wir standen unter dem Eindruck der russischen Invasion in der Ukraine und wir müssen einfach mehr machen, was Fähigkeiten anbelangt. Wir haben gesehen in Kabul, was uns fehlt und da müssen wir dringend Abhilfe schaffen. Ja, Ihr früherer Chef, Generalsekretär Stoltenberg, hat ja an dieser Stelle genau hier oder da heute Morgen das noch mal eingefordert, Herr Braus. Und trotzdem muss es unbedingt diese magische 2% Hürde, nenne ich sie mal, jetzt sein? Oder sollte man nicht viel mehr darauf gucken, was kann Deutschland denn faktisch beitragen? Auf die Gefahr hin, dass ich ziemlich viel Unwillen bei solchen errege, die sich über die Zahl echauffieren. Meine Antwort ist ja, wir brauchen 2%. Und zwar aus mehreren Gründen. Die entscheidenden Gründe hat Christoph Heusen schon genannt. Die Staatschefs, und zwar ohne jede Einschränkung,
haben 2000 versprochen, sich in die Hand versprochen, schriftlich, dass bis 2024 jeder das Ziel erreicht, 2% des Bruttoinlandsprodukts für Verteidigung auszugeben. Ich war im Saal. Zweitens, das ist eine politische Ziffer, aber 2% für Deutschland auszugeben, würde heute bedeuten 67 Milliarden für Verteidigung. Gegenüber 54, glaube ich. Gegenüber 50 zurzeit. Ja. Und als wir anfingen, waren wir irgendwo in den 30. Diese 67 Milliarden, fragen Sie die Bundeswehrplaner und auch den General Laubenthal, wenn er noch da wäre, sind mehr als notwendig, um die Bundeswehr von einer Bäse der Ausrüstung dahin zu bringen, was wir der NATO in den NATO-Verteidigungszielen zugesagt haben. Eine voll einsatzfähige Bundeswehr. Und wenn man all das übersetzt, was wir heute gehört haben, an zusätzlichen Anforderungen, die sich aus der globalen Lageentwicklung ergeben, dann wird man eher noch mehr Fähigkeiten von den großen europäischen Nationen erwarten, damit die Amerikaner sich mit aller Kraft auf den Fernen Osten konzentrieren müssen die Europäer, vor allem die großen und reichen Europäer, in der NATO mehr an Fähigkeiten aufbringen. Dann wird es noch mehr als 2%. Also ja, Fähigkeiten ist das Ziel. Funktions- und einsatzfähige Streitkräfte, die das ganze Spektrum abdecken, ist ein Muss. Und dafür ist die 2% ein Instrument. Ohne Investitionen, das hat der Generalsekretär ja deutlich gemacht, kriegt man die Fähigkeiten nicht. Und es gibt noch einen wichtigen Faktor, den auch Frau Baerbock in ihren Argumentationen zu Beginn des Wahlkampfes vergessen hat. 2% ist ein Instrument, das für alle gilt. Und es ist damit ein Maßinstrument für Bündnissolidarität und Gleichbehandlung aller. Und Bündnissolidarität, dass jeder seinen Teil nach seinen Kräften zu den Fähigkeiten, die die NATO als Ganze braucht, in fairer Weise beiträgt, ist das entscheidende Schmiermittel für ein funktionierendes Bündnis und kann man politisch gar nicht hoch genug einschätzen. Amerikaner, Franzosen, Polen, alle sehen in der Bereitschaft Deutschlands und dem politischen Willen, dieses Ziel zu erfüllen, die Ernsthaftigkeit der Bundesregierung zur NATO und auch zur Europäischen Union, by the way, in dem Maße beizutragen, was die Sicherheitspolitik betrifft, wie es dem großen Deutschland in der Mitte Europas zukommt. Wir haben natürlich hier keinen Vertreter der Politik, deshalb muss ich jetzt mal in Richtung Herrn Brose fragen, halten Sie das für realistisch, wenn man bedenkt, was da alles, Stichwort Pandemie, unter anderem an Abermilliarden von der Politik, von der neuen Ampelkoalition eingefordert wird. Also halten Sie das für realistisch? Mir ist klar, wir spekulieren hier, ganz klar, Herr Brose. Wir haben es da nicht einfach. Die Frage muss trotzdem gestellt werden. Ist das realistisch? Jetzt sozusagen kein Haushaltspolitiker, der das wirklich en connaissance des causes beantworten kann. Ich möchte eins dazu sagen. Also ich meine, ich finde diese Argumentation, die sich sehr stark auf dieses 2%-Ziel konzentriert, nicht grundsätzlich falsch, aber ich finde sie problematisch. Ich finde sie deshalb problematisch, weil sie auf eine Zahl sich konzentriert, hinter der Fähigkeiten stehen, ja, die auch notwendig sind, ja. Aber es gibt doch so viel mehr, was wir auch brauchen. Und es besteht für mich ein bisschen die Gefahr, dass wir dann also Fähigkeiten, aber was machen wir mit denen? Und letztlich geht es um Burden Sharing. Es geht um eine Verteilung von Beiträgen, die in der Allianz, aber auch unter europäischen Staaten stattfinden muss, die ein gewisses Gefühl für jeder tut seinen Teil erbringen muss, denn sonst gibt es Unfrieden. Einer kann nicht dauerhaft ein Trittbrettfahrer der anderen sein. Und Deutschland ist phasenweise sicherlich, bedingt auch durch die Nachkriegsgeschichte und so, Trittbrettfahrer in sicherheitspolitischer Hinsicht gewesen, aber sind wir nicht mehr. Wir haben ja gehört, wir sind herausgefordert, andere erwarten von uns was und wir sollten uns auch von uns selbst was erwarten, denn wir müssen einen Beitrag leisten. In Europa wird gar nichts passieren, wenn Deutschland das nicht mit anstößt. Und von daher, viele der Projekte, von denen wir reden und träumen, setzen erstmal deutsche Entschlusskraft und deutsches Agieren voraus. Das ist im Bereich der 2%-Diskussion, aber auch in anderen Bereichen der Fall. Zum Beispiel
für Burden Sharing ist für die Amerikaner, steht im Vordergrund China. Die Frage, wie ist die Politik, wie lässt sich Deutschland darauf aus? Da kommen wir vielleicht noch zu, aber ich wollte schon mal anreißen. Auf jeden Fall, ja. Man kann keine außen- und sicherheitspolitische Diskussion führen heutzutage, ohne auf das Thema China zu kommen. Das möchte ich jetzt, wenn Sie gestatten, gerne, wenn Sie Ihren Satz noch zu Ende bringen, aber dann gerne tun. Ich würde eins, was vorhin von Daniela Schwarzer genannt wurde, noch gerne aufgreifen, weil es so ein bisschen droht unterzugehen. Also ich fand den Punkt, wir müssen auch in der öffentlichen Meinung, so dieser sicherheitspolitischen Kultur in Deutschland, müssen wir mit klaren Erzählungen zur Sicherheitspolitik, was wir damit wollen, wozu das ist, mit der Begründung, müssen wir irgendwie Boden gut machen. Es ist zu wenig Bewusstsein dafür da, dass das wichtig ist, dass es in unserem Interesse liegt, dass es nicht Kriegstreiberei ist, sondern dass das solide Politik voraussetzt, dass wir uns diesen Dingen auch widmen. Das ist ja nicht das Einzige, was getan wird, aber auch widmen. Und das setzt eben genau das voraus. Also da muss mehr geschehen. Deswegen die Verengung auf 2% halte ich für falsch. 2% und Fähigkeiten ist schon richtig. Ja, und jetzt kommen wir zu dem unvermeidbaren Thema, und das heißt China. Und da gibt es eine sehr interessante Äußerung von Bundeskanzlerin Frau Merkel, die der Nachrichtenagentur Reuters jetzt gerade gesagt hat, am Anfang waren wir vielleicht in Bezug auf China ein bisschen naiv, Herr Heusgen. Ja, wieso eigentlich? Also, ich weiß nicht, warum die Bundeskanzlerin das so gesagt hat, man muss das in Zusammenhang stellen. Also, ich habe die Bundeskanzlerin ja 2005, als sie ihr Amt antrat, ab dort begleitet, und sie hat schon 2005 gesagt, also China ist ein kommender Machtfaktor, und sie hat sich ganz bewusst, ganz konsequent, hat sie gesagt, ich werde jedes Jahr, und das hat sie auch gemacht, nach China reisen, um das Land kennenzulernen. 12 Mal ist nach China gereist, um zu sehen, wie China sich entwickelt, um sich gleichzeitig aber auch als Partner und Freund dieses Landes darzustellen. Und das war, finde ich, überhaupt nicht naiv. Im Gegenteil, es war. Worauf es sich vielleicht etwas konzentriert ist, etwas, was ich in New York auch beobachtet habe, eine Entwicklung, die sich in China ergeben hat durch die Übernahme der Macht in dem Land durch Präsident Xi. Präsident Xi agiert anders als seine Vorgänger. Präsident Xi agiert sehr viel selbstbewusster, nationalistischer, eher auch aggressiver. Und vielleicht haben wir diese Entwicklung, die China genommen hat in den letzten Jahren, vielleicht haben wir die zu wenig wahrgenommen. Wir merken es jetzt durch was im südchinesischen Meer passiert. Wir merken es wir haben es in New York gemerkt, durch ein sehr viel aktiveres Auftreten. Wir merken es in New York auch, oder wir haben es dort gemerkt, indem China versucht, auch die regelbasierte Ordnung, die Grundregeln, die wir uns gegeben haben nach dem Zweiten Krieg, auch etwas dann zu relativieren, indem gesagt wird, also das Wichtigste ist Souveränität und ihr könnt euch nicht einmischen in Menschenrechtsfragen oder Hongkong oder Taiwan, das ist unsere nationale Souveränität und da habt ihr gar nichts zu sagen. Und dieses sehr selbstbewusste, aggressivere Verhalten, da haben wir vielleicht zu wenig drauf reagiert. Das machen die Chinesen, machen jetzt die Amerikaner, indem sie das sehen. Auf der anderen Seite, wenn wir unseren Wohlstand heute anschauen, wenn wir sehen, wie die großen Probleme der Welt, auch was Pandemien anbelangt, was Klima anbelangt, es ist doch gar keine Alternative. Wir müssen mit China zusammenarbeiten, aber wir dürfen nicht unterschätzen, dass China in vielem eine andere Grundlage der Politik, auch der Außenpolitik hat, als wir das haben. Und insofern dürfen wir nicht naiv sein, sondern wir müssen sehr bewusst sein. Und deswegen schließt sich das letztlich ein bisschen an das, was Brose eben gesagt hat. Amerika konzentriert sich sehr auf China, durchaus jetzt nach dem letzten Telefonat in einer kooperativen Art und Weise, aber das gibt uns die Aufgabe, dass wir uns als Deutschland in Europa, um Europa, auf dem Balkan, in Osteuropa, in Nordafrika, dass wir uns mehr um unsere Sicherheit kümmern und mehr Verantwortung übernehmen. Also da schließt sich der Kreis unserer Diskussion auch etwas. Ja, und natürlich will ich bei dieser Gelegenheit nicht vergessen, das Selbstverständliche noch einmal zu sagen. Auch Sie, liebe Zuschauer draußen an den Bildschirmen, können sich selbstverständlich mit Ihren Fragen beteiligen. Bin sicher, einige haben das schon getan.
an. Wir kommen, versprochen, darauf zurück. So, Frau Schwarzer, also China. Die Bundeskanzlerin hat gesagt, wir waren ein bisschen naiv. Herr Heusgen hat das versucht, gerade in einen Zusammenhang zu stellen. Blick nach vorn. Was sollte die neue Bundesregierung in Richtung China tun? Mein erster Rat wäre, weiter Abhängigkeiten reduzieren, um Handlungsspielraum zu gewinnen. Das tut Deutschland, das tut die Europäische Union seit einiger Zeit. Besonders in die Diskussion gekommen ist das unter der Covid-19-Krise, wo man plötzlich darüber diskutiert hat, wie man kritische Industrien inklusive in der Bereitstellung von Produkten zum Schutz der Bevölkerung in der Pandemie, wie man da verhindern kann, dass aufgekauft wird, was man selber eigentlich unter seiner Kontrolle behalten will. Und interessanterweise ist diese Idee aber ja schon viel älter, denn Jean-Claude Juncker als Kommissionspräsident brachte einen wichtigen Mechanismus auf den Weg, dieses sogenannte Investment Screening, was heute in den EU-Mitgliedstaaten umgesetzt ist und zumindest mal verhindern soll, dass ohne unser Wissen China seine Einflussbasis in der Europäischen Union weiter ausbaut. Das ist also für mich wirklich der erste wichtigste Punkt, dass Europa, und das ist Teil der Debatte um strategische Autonomie oder auch europäische Souveränität, dass wir erstmal wieder Handlungsspielräume zurückgewinnen. Das heißt nicht, dass man nicht kooperieren soll, aber das heißt, dass man zu jedem Zeitpunkt eigentlich in der Lage sein sollte, auch eine Entscheidung fällen zu können, die China kritisch ist. Der nächste Punkt ist, und das hat Herr Heusgen eben angesprochen, ganz wichtig, die gemeinsame Agenda mit China in den Blick nehmen. Und da ist Klima ganz oben auf der Liste. Natürlich auch die Frage der Situation im Indopazifik. Es gibt genug Szenarien, dass es dort zu einer militärischen Eskalation möglicherweise ungewollt kommen könnte. Und das wäre aus europäischer Sicht, aus amerikanischer Sicht, aus Sicht der Partner von beiden in der Region natürlich eine große Katastrophe. Und deshalb muss meiner Ansicht nach da das zweite große Thema sein, wo man den Dialog mit China sucht, auch wenn natürlich die Interessen erstmal nicht beieinander liegen. Und im Bereich ansonsten der Präsenz Deutschlands in der Region, das wurde auch schon gesagt, wir sind dort mit jetzt einer Fregatte vertreten. Ich glaube, wir müssen uns sehr ernsthaft darüber Gedanken machen, zum einen, wie wir uns auf ein Eskalationsszenario vorbereiten, aber zum anderen auch, wie wir dort größere Präsenz zeigen, wie wir den Schulterschluss mit unseren Partnern in der Region zeigen. Wir wissen, dass Japan, Australien, andere sehr großes Interesse haben, mit Deutschland, mit Europa stärker zusammenzuarbeiten. Die Amerikaner haben ihre Erwartungen an uns formuliert. Und ich glaube, das wird wirklich eine wichtige Aufgabe auch der nächsten Bundesregierung sein. Im Bereich der Wirtschaftsbeziehungen habe ich gesagt, also with a note of caution, dass wir uns weniger verwundbar machen sollten. Gleichzeitig glaube ich, dass es im beiderseitigen Interesse liegt, wirtschaftlich enger zusammenzuarbeiten. Und das wird sicherlich aus Sicht der nächsten Bundesregierung sehr klar mit anderen Themen verbunden werden. Das Thema Menschenrechte ist ein sehr, sehr wichtiges. Da ist die Europäische Union genauso gefragt wie jeder einzelne Mitgliedstaat. Und das gehört meiner Ansicht nach sehr klar auch auf die bilaterale Agenda. Herr Braus, das Thema China zog sich nicht überraschend ja durch den ganzen Tag. Auch Generalsekretär Stoltenberg hat dazu Stellung bezogen. Wenn Sie das mal versuchen zusammenzufassen, was eine sehr komplexe Herausforderung ist, die Rolle der NATO und China. Gibt es überhaupt eine, was war heute die Message hier an Bord dieses Schiffes zu diesem komplexen Thema? Wie viel Zeit habe ich? Ich gebe Ihnen vielleicht meine Gedanken dazu, so wie ich die Messages, die Botschaften und die Beiträge wahrgenommen habe und was ich selber darüber analysiert habe. Anders als Russland hat ja China eine sehr weit gefächerte, komplexe und kunstvoll angewandte Strategie, eine gesamte Strategie. Aus politischen, vor allem wirtschaftlichen, technologischen, ideologischen und militärischen Elementen. Und das macht China zu der großen Herausforderung, dass es für die Amerikaner vor allem, aber auch für uns Europäer im Grunde für die gesamte transatlantische Gemeinschaft darstellt. Es gab mal einen, der hat gesagt, China betreibt globale Machtprojektion mit wirtschaftlichen Mitteln. Sie haben den Vormachtanspruch im indopazifischen Raum, aber sie investieren eben auch in andere Räume, einschließlich Europa
und dort in Infrastruktur und kritische Infrastruktur, die für die Einheit und für die Sicherheit der NATO und auch der Europäischen Union wesentlich sind. Das macht die Herausforderung Chinas aus. Heißt das, dass wir als NATO im indopazifischen Raum tätig werden müssen, als Verteidigungsallianz? Da ist meine klare Antwort nein. Weil die Amerikaner sich mehr im Indopazifik engagieren, muss die NATO alles tun, um sozusagen den euroatlantischen Raum stabil und sicher zu halten. Denn wir sind ja durch die beiden autoritären Großmächte im Zweifelsfall einer großen Krise mit zwei strategischen Herausforderungen gleichzeitig konfrontiert. Hier und im Indopazifik. Kleine Anekdote. Als die russische Führung im April gegenüber der Ukraine mit 100.000 Mann Truppe aufmarschierte, hat gleichzeitig China die größte amphibische Übung seit langem gegenüber Taiwan abgehalten. Aus meiner Sicht war das ein Signal, ein bewusstes Signal. Also Schlussfolgerung, die NATO ist für Europas Sicherheit da, für transatlantische Sicherheit, und darauf soll sie sich konzentrieren. Aber was wir bis dato, sagen wir bis 2020, als NATO nicht gemacht haben, sie muss sich für die globalen Entwicklungen öffnen und darüber unter den amerikanischen, europäischen Partnern viel intensiver sprechen, konsultieren, ein gemeinsames Bild entwickeln und wenn es gut läuft, zu einer gemeinsamen Strategie zwischen Nordamerika und Europa gegenüber China beitragen, einschließlich mit den Demokratien, die im Fernen Osten, im Indopazifik sind und sich bedroht fühlen und auch auf unsere Unterstützung der Europäer und der Nordamerikaner politisch hoffen, einschließlich Australiens. Also, wir müssen den Blick weiten als Allianz, aber unser Kerngeschäft bleibt die Sicherheit in Europa. Gut, jetzt kommen wir also wie versprochen auch zu Ihren Fragen und da fragt Eva Quistorp, wie kommt es, dass der Mehrheit der Bevölkerung seit 2008 und 2014 und aktuell mit Belarus nicht erklärt wurde, was Hybrid eigentlich ist? Herr Braus, vielleicht können Sie das übernehmen. Was ist eine hybride Kriegsführung? Was spielt sich da gerade ab und warum ist das so gefährlich? Na, ich kann ein bisschen aus dem Nähkasten plaudern, als Russland im Jahr 2014 im Frühjahr in der Ukraine einfiel, war das in gewisser Weise ein Schock für uns alle. Auch weil sicher die Geheimdienste die Anzeichen gesehen haben. Aber politisch war das ein Schock und militärisch auch. Der zweite Schock war die Art und Weise, wie Russland das gemacht hat, eben mit hybriden Mitteln. Und Hybrid meint Anwendung von verdeckter Subversion, zivilen und militärischen, Anwendung von Cyberangriffen, Desinformation in breiter Fläche, also die Kombination, und zwar als Teil einer kohärenten Strategie. Von Cyberangriffen, von Desinformation, von Propaganda bis hin zur Lüge, von den sogenannten grünen Männern, also russischen Truppen auf der Krim ohne Hoheitsabzeichen, ein schwerer Tabubruch aus Sicht eines Offiziers. Gleichzeitig der Aufmarsch an der Grenze mit konventionellen Truppen und gleichzeitig das Signal an den Westen, haltet euch raus, dadurch, dass sie im hohen Norden mit U-Booten und Schiffen und Flugzeugen, Kampfflugzeugen übten und gleichzeitig eine nukleare Übung in Russland abhielten. Der gesamte Komplex nennt man hybride Kriegführung. Dazu kommt oder ist hinzugekommen, wenn man so will, die Druckausübung mit Erdgas, also der Nutzen von Pipelines zu politischen Zwecken. Die Beeinflussung von Wahlen in demokratischen Staaten und jetzt als neuestes, dramatisches und schlimmes Vorgehen die staatlich organisierte Schleusung von Migranten und Flüchtlingen, wie wir es durch Lukaschenko gerade in Belarus beobachten. Dieser ganze Komplex ist hybride Kriegführung, wird in einem ganzen Spektrum nahezu täglich angewandt. Wir sehen es nur nicht direkt. Dass darüber zu wenig
gesprochen wird, mag sein, aber ich habe auch schon viel von selbst der Bundeskanzlerin gehört, auch im Parlament, die diese Art von Vorgehen beschrieben und verurteilt hat. Dann kommt von einem anonymen Fragesteller folgende Frage, und die schließt an das, was unsere jungen Teilnehmer auch ganz nach vorne geschoben haben in ihrem Interesse. Wie sollte die neue Regierung mit der Rüstungsindustrie umgehen? Grüne und SPD fordern einen restriktiveren Ansatz beim Waffenexport. In der Tat ein heißes Thema, Frau Schwarzer, oder? Ein absolut wichtiges Thema, und das ist nicht nur eins für uns alleine, denn was wir unbedingt brauchen, sind europäische Regeln zum Waffenexport, die umfassender sind, die uns als Europäer, gerade auch wenn wir stärker in gemeinsame Rüstungsprojekte gehen, was wir meiner Ansicht nach sollten, zu einer von Anfang an koordinierten Herangehensweise bringen, denn es ist auch im Deutsch-Französischen immer wieder ein großer Frustmoment, wenn die deutschen Regeln andere Politiken nahelegen, als die Franzosen haben. Und das ist ein schwieriger Kompromiss, der gefunden werden muss. Aber ich halte das für eine der Voraussetzungen, dass wir hier europäischer und gemeinsamer agieren, um überhaupt im Bereich der Verteidigung und der Rüstungspolitik weiterzukommen. Es ist hier meiner Ansicht nach extrem wichtig, dass die Bundesregierung sehr früh den Dialog mit europäischen Partnern sucht, denn wenn wir das Stichwort restriktivere Rüstungsexportpolitik hören, dann sind damit ja politische Ziele verbunden, die nicht im Bereich der Sicherheit liegen, sondern in den anderen Politikfeldern, in anderen Bereichen der Außenpolitik eben auch. Und diese Unterhaltung darüber unter Europäern, was die richtigen Maßstäbe sind, was die richtigen Maßnahmen sind und wie man hier eine Balance teilweise noch zwischen den Mitgliedstaaten stark variierenden Interessen in der Abwägung, beispielsweise zwischen Menschenrechtsfragen und wirtschaftlichen Interessen im Bereich der Rüstungsexporte. Da liegen große Unterschiede dazwischen, und das hinzukriegen, dass Deutschland nicht nur alleine seine neue Balance sucht mit der neuen Bundesregierung, sondern andere Europäer mit an Bord holt, halte ich für essentiell. Denn unsere größte Aufgabe ist, und damit komme ich zurück zum Anfang der Diskussion, dass wir als Europäer im Bereich der Verteidigung und auch der Rüstung enger zusammenarbeiten, um unseren Beitrag im Rahmen der NATO zu erhöhen und damit auch letztendlich durch die stärkere europäische Zusammenarbeit uns in einem Szenario, was wir alle nicht so gerne denken wollen, aber dass wir vielleicht nach der Präsidentschaft von Joe Biden wieder eine USA haben, die mehr Druck auf uns ausübt mit einem vielleicht Präsidenten Trump. Dieses Szenario müssen wir mitdenken. Und das heißt eben auch, dass wir in Bereichen, an die wir vielleicht nicht sofort denken, wie die Rüstungsexportregeln, dass wir auch hier mit den Europäern den sicherlich politisch schwierigen Dialog suchen müssen. Peter Herle schreibt uns hier, durch das desaströse Krisenmanagement der Pandemie ist die Glaubwürdigkeit der Politik im Sinkflug. Was bedeutet dies für die zukünftige deutsche Sicherheits- und Verteidigungspolitik? Wer traut sich eine Antwort zu? Herr Bose, Sie schauen so interessiert. Vielen Dank, dass Sie mir dieses Interesse aus den Augen lesen. Also ich wollte eigentlich vielleicht anknüpfen an das, was... Aber bleiben wir vielleicht mal bei dieser Frage. Ich lag schon bei der Frage, aber ich knüpfe trotzdem an bei Frau Schwarzer, weil ich glaube, diese Rüstungsexportgeschichte ist ein typisches Beispiel für eine meines Erachtens misslungene oder nicht stattfindende Kommunikation der Regierung, der Regierenden sozusagen mit dem Volk, mit der Bevölkerung. Das wird immer so verschämt irgendwie, da hat der Bundessicherheitsrat im Geheimen irgendwas oder so. Tut er ja auch im Geheimen. Man könnte aber ganz anders darüber kommunizieren, dass also 80% davon NATO-intern letztlich ist oder NATO vergleichbar und so weiter. Also kann man viel zu sagen, will ich jetzt nicht tun, weil die Frage ja in eine andere Richtung ging nicht. Aber der gemeinsame Punkt, weswegen ich auch darauf komme, ist Vertrauen. Vertrauen der Bevölkerung in die Regierung ist im sicherheitspolitischen Bereich natürlich ganz essentiell, weil es geht ja also am Ende des Tages um unser Leben, über Überleben der Bundesrepublik Deutschland und jedes Einzelnen. Also das ist ein Bereich, wo Vertrauen essentiell ist. Persönlich finde ich, das motiviert mich auch bei meiner Forderung, die wir hier ja auch besprochen haben, dass die Regierung geschlossener auftreten sollte, weil ich glaube, dass ein geschlossenes Auftreten der Regierung, nicht kritiklos, nicht selbstkritiklos, aber geschlossen, in eine Richtung ziehend, natürlich mehr Vertrauen erweckt bei der Bevölkerung, als wenn jeder Minister sagt, ich bin der Größte. Das ist sozusagen nicht vertrauensaufbauend. Um jetzt auf Covid zu kommen, ich bin kein Arzt, ich bin kein Virologe oder irgendwas, aber unter dem Gesichtspunkt der Kommunikation, glaube ich, auch dort gilt, dass eine konzise,
und möglichst geschlossene und eindeutige Kommunikation zu gewissen Weichenstellungspunkten, nicht an jedem zweiten Tag, sondern wenn Weichen neu gestellt werden, wenn sich objektiv die Lage ändert, dann muss bedacht, gesammelt kommuniziert werden. Und das baut Vertrauen auf. Nicht ein System, das so ein bisschen, wie es mir scheint, jetzt da aus den Fugen zu geraten scheint. Wir hatten bisher wenigstens eine Kommunikation. Aber es scheint zu passieren, dass jetzt irgendwie jeder Bäcker seine eigene Regelung propagiert, und das schafft nicht Vertrauen. Nun ist gerade, wir sind ja mitten in diesem Entscheidungsprozess drin, Bundestag hat, Bundesrat hat oder wird, die Ministerpräsidenten haben sich mit der Kanzlerin, also man versucht es wieder zusammenzuholen. Und wenn es nicht meine Aufgabe, aber wenn ich die Aufgabe hätte, sozusagen der Ampelkoalition einen Rat zu geben, dann würde ich sagen, sozusagen haltet es zusammen. Guckt, dass ihr konzentriert kommuniziert, um dieses Vertrauen nicht zu gefährden. Ich bringe jetzt von mir nochmal ein Thema ein, das sich auch schon heute Morgen aufgebaut hat beim NATO Generalsekretär. Ein wichtiger Pfeiler unserer deutschen Außen- und vor allem Sicherheitspolitik, und das ist die nukleare Teilhabe. Dazu hat der Generalsekretär der NATO heute hier interessante Ausführungen gemacht, und ich will das nochmal hier in die Runde einbringen, vor allem erstmal in Richtung Herrn Heusgen, der ja an der Seite von Angela Merkel auch diese Frage intensiv über die Jahre mit bearbeitet und gesteuert hat. Also, was sollte die neue Bundesregierung, die Ampelkoalition in Sachen nukleare Teilhabe entscheiden? Es geht darum, wollen wir uns weiter eben am nuklearen Schutzschirm der NATO beteiligen sollen, um es auf den Punkt zu bringen, die rund 20 Atombomben in Büchel dort bleiben mit deutschen Flugzeugen. Herr Heusgen, was ist die Aufgabe für die neue Koalition? Die NATO hat uns seit dem Zweiten Weltkrieg, seit der Gründung der NATO Sicherheit gebracht. Die längste Periode von Sicherheit in Zentraleuropas, in der Geschichte Europas. Und das haben wir der NATO zu verdanken. Wir haben der Geschlossenheit der NATO zu verdanken, dass wir alle Angriffe hier, wir sitzen hier in Berlin auf Westberlin, dass wir das abgewehrt haben. Wir haben die Wiedervereinigung bekommen. Das haben wir bekommen als Teil des NATO-Bündnisses, wo unglaublich viel Vertrauen aufgebaut worden ist in Deutschland, wie Deutschland sich verhält. Die nukleare Teilhabe war immer integrales Element des aus meiner Sicht mit wichtigsten und ursprünglichen Pfeilers der NATO, nämlich die Abschreckung. Dass eben keiner die Idee hat, dass Russland nicht die Idee hat, hier mit Europa, mit den NATO-Mitgliedern das zu machen, was mit der Ukraine passiert ist. Es ist absolut zentral, dass wir da weiter solidarisch bleiben, dass wir unseren Beitrag leisten. Wenn es jetzt so wäre, dass Wladimir Putin im letzten Jahr den Friedensnobelpreis bekommen hätte, dann wäre das vielleicht was anderes. Aber er hat in den letzten Jahren seine Nuklearwaffen weiter ausgebaut. Er hat den INF-Vertrag, den Vertrag über die Mittelstreckenraketen nuklear bestückt, verletzt. Er militarisiert das ehemalige Königsberg Kaliningrad und hat jetzt Deutschland auch in der Reichweite von Kurz- und Mittelstreckenraketen. Wir müssen weiter diese Abschreckung, die diese Raketen über die Jahre dargestellt haben, weiter aufbewahren. Das ist für Deutschland wichtig, das ist für die NATO wichtig. Ich habe sogar die Angst, wenn wir es abbauen würden wir eine Spannung, eine größere Spannung in Europa bewirken. Denn ich glaube nicht, dass unsere polnischen Freunde auf einmal sagen, also jetzt ist mitten in Europa, sind keine Nuklearwaffen mehr stationiert als Abschreckung, dann bauen wir welche auf. Und Nuklearwaffen in Polen würde für Russland in gewissem Sinne eine rote Linie ziehen. Also es ist im Interesse der Stabilität Europas, im Interesse unserer Sicherheit, im Interesse aller unserer Partner und Nachbarn ist es ganz wichtig, dass die kommende Bundesregierung die Entscheidung trifft, ja, wir bleiben bündnistreu und wir leisten unseren Beitrag. Dann frage ich jetzt mal so rum, in die gesamte Runde, gibt es jemand in dieser Runde hier, der eine andere Meinung hat? Was sagt die junge NATO dazu? Die junge DAG. Ja, fragen wir mal die junge Stimme. Nukleare Teilhabe, Deutschland soll weiter daran sich beteiligen, ja oder nein?
Also ich würde eigentlich vor allem das unterstreichen, was Sie gesagt haben. Ich fühle mich als Vertreter einer Generation, der in den 90er Jahren aufgewachsen ist, der, glaube ich, einfach natürlich auch von Frieden profitiert hat, nicht? Und also ich würde auf jeden Fall unterstreichen, was Sie gesagt haben. Herr Braus, dann nochmal, wie gesagt, die Bemerkung, das war ja das Spannende heute Morgen an der Rede Ihres früheren Chefs, Generalsekretär Stoltenberg, und das, was Herr Heusgen gerade schon gesagt hat. Ist denn wirklich eine Begehrlichkeit zu spüren, östlich von uns dann Atombomben aufzunehmen? Besser als Herr Heusgen kann man sich erklären, warum wir nukleare Teilhabe brauchen. Ich will gar nicht in die Einzelheiten und die Prinzipien und Verfahren der Nuklearstrategie gehen. Das ist kompliziert und schwierig. Aber das Wichtige ist die politische Bedeutung von nuklearer Abschreckung zur Sicherstellung von Stabilität und Frieden in Europa. Gerade angesichts der des Aufwuchses an Nuklearraketen, die ausschließlich auf Europa zielen, durch Russland, durch den Bruch des INF-Vertrags. Sagen wir es mal so. Dadurch, dass die Amerikaner die sogenannte erweiterte, also auf Europa ausgedehnte Abschreckung uns zusagen, übernehmen sie selbst ein großes Risiko. Und das Mindeste ist, was man ihnen dafür anbietet, dass man dieses Risiko teilt, in fairer Weise. Und das macht die Präsenz von nuklearen Waffen in Deutschland, Belgien, den Niederlanden, Italien aus, durch amerikanische Waffen, die im Ernstfall, wenn es dazu käme, durch europäische Kampfflugzeuge transportiert werden könnten. Darauf verlassen sich unsere mittelosteuropäischen Verbündeten, dass das weiter funktioniert. Und ich kann Ihnen sagen, ich bin mit Ihnen im Gespräch, Sie blicken mit großer Sorge darauf, ob die neue Bundesregierung zu diesem Versprechen steht und das weiterträgt. Das hat konkrete Folgen. Wir brauchen aus militärischer Sicht in Kürze eine Entscheidung über die Nachfolge des dafür geeigneten Kampfflugzeuges, des Tornado-Kampfflugzeuges. Daran wird sich bemessen für unsere Bündnispartner in Europa und für die Amerikaner, ob wir tatsächlich zur Fortsetzung der nuklearen Teilhabe bereit sind, die in unserem eigenen Interesse ist. Wenn Sie gestatten, eine Zusatzbemerkung dazu. Ja, bitte, natürlich. Und auch das ist wieder ein Bereich, wo in Deutschland im Wesentlichen Sprachlosigkeit herrscht und nicht rational diskutiert wird, auch kritisch diskutiert wird. Denn natürlich gibt es auch und muss es auch geben und wird es auch geben Alternativen zum Status quo. Es ist ja nicht so, als wenn wir die nächsten 100 Jahre den Status quo einfach nur festhalten können. Das können wir nicht. Da wird vielleicht darüber geredet werden müssen, was weiß ich, ob eine Seestationierung statt einer Landstationierung. Da wird darüber geredet werden müssen, was kann Europa vielleicht auch beisteuern in dem Bereich. Aber wenn man überhaupt nicht drüber redet, sondern sagt also nuklear, geheim, ist das keine gute Politik gegenüber der Bevölkerung, wieder unter dem Gesichtspunkt auch des Vertrauensaufbaus. Denn gerade in dem Bereich braucht es Vertrauen. Vertrauen, wichtiges Stichwort. Die Veranstalter hier vertrauen darauf, dass der Moderator es hinkriegt, einigermaßen in der Zeit zu bleiben. Wir haben jetzt 16:31 Uhr und 38 Sekunden und sind damit schon 1,5 Minuten über die Zeit hinaus. Aber dennoch würde ich sehr gerne Sie alle nochmal in diesem Kreis fordern, in der Tat mit kurzen Bemerkungen zu einer nicht einfachen Frage, nämlich wenn jetzt demnächst hoffentlich bald diese neue Regierung eingeschworen wird. Welches wäre die wichtigste außen- und sicherheitspolitische Aufgabe? Dass wir, was die europäische Handlungsfähigkeit im Bereich der Sicherheitspolitik angeht, den Sprung von der Rhetorik zur Realität schaffen. Im Augenblick viel Rhetorik, kleine Schritte in die richtige Richtung, PESCO und wie sie alle heißen. Alles gut, alles richtig, aber gar nicht ausreichend in Relation zu der Herausforderung dessen, was wirklich an Handlungsfähigkeit auf europäischer Ebene gefordert ist. Und das wird nur mit Deutschland gehen und diese neue Regierung muss da, glaube ich, versuchen, ganz massiv zu pushen, damit es in die Richtung schneller und weiter geht, als bisher sich andeutet.
Ja, wir wollen es nochmal mit Frau Schwarzer probieren. Können Sie uns sehen und hören? Anscheinend nicht. Dann haben wir sie verloren, bedanken uns aber sehr herzlich bei ihr. Und dann machen wir jetzt mal weiter mit Herrn Heusgen, die wichtigste Herausforderung, die wichtigste Aufgabe für die neue Ampelregierung. Ja, wie Sie zu Beginn sagten, war ich ja 12 Jahre außen- und sicherheitspolitischer Berater der Bundeskanzlerin und für mich war das wichtigste Signal, was in diesem Wahlkampf gekommen ist, die Raute, die der künftige Bundeskanzler einmal in einer Zeitung als Foto dargestellt hat. Was heißt das? Kontinuität, Verlässlichkeit Deutschlands. Wir haben in den letzten Jahren sehr viel Vertrauen aufgebaut und wir müssen dieses Vertrauen rechtfertigen und das heißt aber auch, dass wir aufgrund der strategischen Veränderungen, die wir haben, China, Russland, wer weiß, was nach beiden kommt, dass Deutschland auch bereit ist, graduell mehr außenpolitische Verantwortung zu übernehmen und das auf eine berechenbare Art und Weise. Und wenn das der neuen Bundesregierung gelingt, dann ist sie erfolgreich. Bevor wir jetzt Heiner Braus das letzte Wort erteilen, darf ich noch mal einen kleinen Werbeblock einschieben. Wir haben hier zum diesem jährlichen großen Ereignis zusammen mit der Bundesakademie für Sicherheitspolitik für die Deutsche Atlantische Gesellschaft noch einmal ganz wesentlich zusammengefasst, was die NATO an Herausforderungen hat. NATO 2030 heißt dieses wichtige Heft. Und der Autor sitzt hier rechts von mir, nämlich Heiner Braus, der mit einem großen, interessanten Beitrag erläutert hat, was die NATO heute für uns bedeutet. Wir werden das hier an Sie alle, an unsere Mitglieder und an Interessenten sehr gerne übermitteln. Ich kann diese Lektüre nur sehr empfehlen. Vielen Dank für die Möglichkeit dieses Werbeblocks. Und Herr Braus, ja, Sie haben als wesentlicher Mitgestalter dieser Konferenz das letzte Wort. Bitte schön. Eigentlich wollten Sie mich noch fragen, was die wichtigste Aufgabe sei. Meine Antwort das können Sie aber jetzt geschickt einbinden in meine Ihre Antwort wäre gewesen, lieber Werner Sonne, ich schließe mich meinen Vorrednern vollumfänglich an. Und das ist keine Ausrede, sondern ich stimme wirklich inhaltlich völlig zu. Deutschland ist das Verbindungsstück zwischen NATO und Europäischer Union und sollte sich sehr engagieren und bemühen, dass die beiden im Interesse Europas noch enger zusammenarbeiten, als es schon geschieht. Nun komme ich zu meinem Schlusswort und ich freue mich, dass ich die Gelegenheit habe, beim Schluss ein paar Worte zu der Konferenz zu sagen, nämlich, dass sie hiermit vorüber ist. Aber es ist, glaube ich, auch erlaubt zu sagen, dass wir, die Organisatoren, mit einer gewissen Spannung und Unruhe auf dieses Wagnis, eine NATO-Konferenz auf der ThePioneer durchzuführen, geschaut haben. Ich muss sagen, es war ein einzigartiges Erlebnis, auch für uns, ich hoffe auch für alle, die dabei waren. Es war eine sogenannte hybride Veranstaltung, also eine Mischung aus Präsenz hier auf dem Schiff für 3 Schichten an Zuschauern und Zuhörern und dem Nutzen der ungeheuren elektronischen Möglichkeiten dieses Schiffes, mit denen wir hoffen, dass wir Hunderte von Zuschauern und Zuhörern draußen erreicht haben und hoffentlich den ganzen Tag. Wir haben uns bemüht, ein neues Format und einen neuen Weg damit zu beschreiten und innovativer zu erscheinen und dabei nicht nur die Keynote-Speech, Ansprache des Generalsekretärs, aber auch einzelne Impulse mit Panel-Diskussionen und Livestream-Gesprächen zu füllen und zu verbinden, die das große Projekt von NATO 2030 als Ganzes ausmachen. Und wir haben versucht, ich sage es mal so, etablierte, sicherheitspolitisch Interessierte, junge Sicherheitspolitiker, aber eben auch vor allem die Presse, auf dieses Schiff zu ziehen und damit an unseren Diskussionen teilzuhaben.
Ich glaube, es waren die richtigen Themen. Der globale Umbruch, der sich auch auf die Sicherheit Europas auswirkt. Das Programm der NATO, auf diesen Umbruch zu antworten, NATO 2030. Die klare Erkenntnis, dass auch die Rolle der NATO in der internationalen Krisenbewältigung weitergehen muss, aber vermutlich mit einem neuen Ansatz, der genauer auf die Bedürfnisse der Region eingeht. Und schließlich die Diskussion über die Rolle Deutschlands, weil wir in beiden Organisationen, in der Europäischen Union und in der NATO, vor allem aus Sicht unserer Partner und Verbündeten, eine zentrale Rolle spielen und spielen müssen. Zum Schluss gestatten Sie mir ein großes Wort des Dankes. Erstens an unsere Chefmoderatorin, Jana Puglierin, die uns mit dem ihr typischen Charme, aber auch Professionalität und Schwung durch die ganze Konferenz geführt hat. Vielen Dank, Jana, das war großartig. Alle, die noch zuhören, aber wir werden das natürlich auch schriftlich tun, ein großes Dankeschön an die Moderatoren und Moderatorinnen und alle Sprecher und Sprecherinnen. Ich habe viel von ihnen gelernt und fand ihre Beiträge sehr, sehr interessant und weiterführend. Das dritte Dankeschön geht an die Pioniermannschaft. Und zwar an das ganze Team, nicht nur die beiden Spitzenleute, sondern auch alle, die diese Veranstaltung möglich gemacht haben, im Hintergrund gewirkt haben, die Technik bereitgestellt haben, Schwierigkeiten überwunden und für eine angemessene Bewertung gesorgt haben. Auch das muss man sagen. Der vierte Dank, den ich persönlich ausspreche, geht an Johannes Ley, den Geschäftsführer der DAG, die hier vorne sitzt. Denn er hat mit einem unvergleichlichen, innovativen Elan die DAG auf dieses Schiff getrieben, wenn ich das mal so sagen darf. Viele von uns waren am Anfang skeptisch, weil wir die traditionellen Formate gewohnt waren. Hotel, großer Saal, Stuhlreihen, ein Panel nach dem anderen und am Schluss gehen wir alle nach Hause. Heute haben wir einen ganz neuen Zugang zu einer Konferenz erlebt und das ist eben auch und vor allem dem Optimismus, dem Schwung und der Überzeugungskraft und dem Durchhaltewillen von Johannes Ley zu verdanken. Nummer 5 geht an unsere DAG-Mannschaft. An die vielen Köpfe und Hände, die seit Wochen und Monaten diese Konferenz vorbereitet haben. Und jeder, der das einmal gemacht hat, weiß, was das bedeutet. Man sieht es nicht als Zuschauer und Zuhörer. Aber dahinter ist ein ungeheurer Kräfteaufwand und ein ungeheures Maß an Kooperation, Teamgeist und Enthusiasmus der Beteiligten und aller Beteiligten, die dieses Projekt möglich gemacht haben. Aber eine sticht ganz besonders heraus. Das ist diejenige, die der Dreh- und Angelpunkt der Vorbereitung waren, sozusagen der Kopf und auch diejenige, die für jedes Detail gesorgt hat, sodass alles in den richtigen Bahnen lief und perfekt, manchmal auch durch Überwinden von Schwierigkeiten, organisiert war und durchgeführt war. Und das ist Kamala Jakobait, die heute leider erkrankt ist oder nicht dabei sein kann, aber ich weiß, nun seit Anbeginn an bis jetzt am Bildschirm sitzt und alles verfolgt. Und ich weiß auch sozusagen leading from behind, von zu Hause aus Anweisungen gegeben hat und geholfen hat, dass es zu dieser Konferenz kam auf diesem Schiff. Ich weiß, sie schaut zu. Danke, Kamala. Und mit diesem großen Dank erst an das Panel, aber auch an alle Sie,
sage ich, die Konferenz ist hiermit beendet und ich übergebe das allerletzte Wort an Jana. Ja, weil du kannst dir ja schlecht selber danken. Das wäre ein bisschen merkwürdig, aber ich würde das sehr gerne noch tun. Im Namen der Deutschen Atlantischen Gesellschaft. Es ist eine Freude, mit dir zusammenzuarbeiten. Ich glaube, das empfinden auch alle so. Es ist großartig, wie du dich engagierst, nicht nur bei dieser Konferenz, sondern darüber hinaus. Wir wissen das alle sehr zu schätzen. Und ein großer Dank auch an dich, weil du hast verschwiegen, dass Kamala die Spinne im Netz war, aber du hast auch sehr, sehr, sehr viel gemacht und deswegen einfach nur noch ein Dankeschön an dich und jetzt ist es damit dann endgültig vorbei.